Es ist fast fertig, Asraël. Und nun gib acht, mein neuerster böser Streich. Genial! Dies verwandelt mich in etwas, dem die sentimentalen Schlümpfe nicht widerstehen können. Ha ha! Ein Schlumpf, Bärenbusch. Genau der richtige Ort, um einen Schlumpf zu fangen. Ein bisschen dahin. Und nun noch ein bisschen dahin. Da! Das hört sich ja an wie ein Baby. Ja, was macht denn hier ein Baby walt? Bär! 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 Oh, du Mann, du bist ein Baby-Schlumpf. Wo in einer Welt kommst du her? Ich wette, du bist hungrig wie ein Wolf. Ich bringe dich nach Hause. Und da kriegst du einen wunderbaren Schlumpf, Bärensach. Ja, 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 ja. Juhu, alle miteinander. Schaut mal, was ich im Wald gefunden habe. Oh! Ein Baby-Schlumpf. Wo kommen eigentlich Baby-Schlümpfe her, Schleier? Ja, ja, ja. Baby-Schlümpfe kommen von... Oh, ähm... Ach, das ist nun wirklich eine lächerliche Frage. Ist das nicht das niedlichste Baby auf der ganzen Welt? Niedlich? Ich finde es gar nicht niedlich. Ich stimme dir zu. Tatsächlich ist es sehr hässlich. Also, das ist doch wirklich eine Unverschämtheit. Es ist nicht hässlich, Schlaubi. Es ist einfach ganz einzigartig. Ja, es wird zwar sicher einmal nicht so schlumpfig aussehen wie ich, aber ehrlich, ich muss sagen, es sieht wirklich einmalig gut aus. Also, ich finde, es sieht sehr schlumpfig aus und ich werde ihm ein Geschenk machen. Wer hat dir Geschenk gesagt? Oh! Oh! Ich besorge ihm Schlumpfbeergelee. Von mir kriegt er eine Wolldecke. Und von mir ein paar Blumen. Ich hasse Baby-Schlümpfe. Oh! Unzig, unzig, oh! Nya, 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 nya. Oh, na ja. Komm, Baby-Schlumpf, jetzt gibt's was zu essen. Jetzt mache ich dir einen feinen, warmen Schlumpfbeerensaft. Ja, Schlumpfbeerensaft, voll Teufel. Hallo, Baby-Schlumpf, schau, was ich für dich gemacht habe. Unheimlich schlumpfig, eh? Ein schlumpfiges Baby im Wipfel vom Baum. Dem Säuseln die Winde, einen ehrlichen Traum. He he, wein doch nicht bitte. Ich werde es ein bisschen schneller machen, ja? Hä? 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 Ich kann's nicht mehr anreißen, ich habe Baby einen Kuchen gebacken. Oh! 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 Ich meine, ihr guten, guten, guten. Hey, seht euch das an, er mag meinen Kuchen. Weißt du, Muffi, irgendwas ist merkwürdig an diesem Baby-Schlumpf. Was ist mit ihm los? Gönchige! Hör mich bloß nicht an, so ickelhafter. Ich meine, guter, guter, guter. Es wird mir schon noch einfallen. Gehen wir, Muffi, das Baby braucht seine Ruhe. Hm? Was hast du denn da? Nein, nein, nein! Was ist das für ein Zeug? Oh, es ist... Es riecht wie Gift. Und das arme Baby hat es beinahe getrunken. Ach, du hohlköpfige Ziege. Was?! Guckぶ... Baby-Schlumpfe, Baby-Schlumpfe. Hier steht nichts über Baby-Schl... Oh, Baby. Oh, Baby. Ah, Pilzwurmextrakt. Ha, ha, ha. In Kürze werde ich wieder meine alte, unvergleichlich schöne Gestalt besitzen. Oh, ha? Wie, ist das vielleicht ein Schlumpf? Was geht hier vor? Sieh sich das einer an. Wer kann eine solche Unordnung geschlumpft haben? Ich dachte, ich hätte den Schrank abgeschlossen. So, jetzt ist er zu. Ach, da muss ich mir wohl was anderes ausdenken. Oh, was ist denn das? Der seltene Cactus Pictorificus. Na, da kommt mir eine ganz besonders gemeine Idee. Guten Morgen, Beauty. Hast du mich nicht gehört, Beauty? Ich sagte Guten Morgen. Und ich finde, das ist sehr unhöflich, nicht zu... Na nun. Ha, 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 ha. Zwei. Drei. Hefti. Hast du gehört, was mit Beauty und Schlaumi passiert ist? Sie sind, ähm... Genau. Versteiner. Was geht's hier denn eigentlich vor? Ich weiß nicht, aber ich will's auch gar nicht wissen. Aber es inspiriert mich zu dichten. Eine Ode an die Versteinerung. Ich ging als Zwerg auf einen Berg. Hm. Ich glaub, ich ändere das lieber um, in Ode, um hier zu verschwinden. Hm. Miohoho. Miohoho. Oh, Puhuhu, Papa Schlumpf. Es ist ganz schrecklich. Was ist los, Schlumpfine? Irgendein furchtbares, grässliches Ding verwandelt alle Schlümpfe in Steine. Hä? In Steine? Mir schwant was. Was ist mit Baby Schlumpf? Ich weiß auch nicht. Ich kann ihn nirgendwo finden. Komm mit. Wir werden der Sache auf den Grund gehen. Diese armen Schlümpfe. Schnell, bring sie in mein Labor. Ich muss eine Rettung finden. Großer Schlumpf. Hier ist jemand drin gewesen. Oh nein, mein Kaktuspictorificus. Das also hat meine Schlümpfe versteinert. Aber wer war das? Ich hasse versteinerte Schlümpfe. Oh. Ich hasse bergabwärts laufen. Was war das? Auf diese Weise brauche ich Jahre, um alle verkommenen Schlümpfe zu versteinern. Ich muss mir eine Methode ausdenken, sie alle auf einmal auszublasen. Das ist es. Ich jage sie alle in die Luft. Dieses Dorf wird bald nur noch ein Haufen von blauem Staub sein. Präzise um 7 Uhr geht die Sonne unter zum letzten Mal für diese widerlichen Schlümpfe. Babyschlumpf, wo bist du? Oh, dieser blöde Trau... Baby! Oh, was ist los? Babyschlumpf, was tust du denn da? Ich werde euch ekelhafte Schlümpfe in kleine Stückchen zerblasen. Ha, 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 ha! Gargamel! Hilfe! Lass mich hier runter! Ha, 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 ha! Ja, so könnte es funktionieren. Oh, Papa, Schlupf, das Baby ist weg! Wir können es nirgendwo finden! Alles, was wir fanden, war das hier Genau, was ich erwartet habe Es war Babyschlumpf schon die ganze Zeit Aber es ist doch nur ein Baby Das war kein Baby, das war Gargamel Gargamel? Gargamel? Hat jeder Schlumpf das Gegenmittel bekommen? Ich denke schon, Papa Schlumpf Es wird gleich losgehen Habt ihr gehört? Babyschlumpf ist Gargamel Oder Antiversteinerung Fauli, Papa Schlumpf Papa Schlumpf, Baby hat eine Bombe gelegt Eine Bombe? Babyschlumpf, eine Bombe? Hier ist ein Brunnen Gleich geht's los Noch ein paar Sekunden, dann kracht's Und es gibt keine Schlümpfe mehr Drei, zwei, eins und... Was ist denn los mit dieser widerlichen Bombe? Teufel nochmal, wo ist denn meine Bombe? Ja, hoppla! Oh, ich hasse die Schlümpfe! Lebe wohl, Gargamel! Lebe wohl, Gargamel! Ach, naja, wenigstens zu Hause Nein, bleib weg, du blöder Kater Weg! Nein, Azrael, ich bin's doch, Gargamel! Ach, da ist ja mein Gegenzauber Ach, glotz dich so blöde! Azrael, du verdammter Narr, du hast es gewagt, mich anzugreifen! Also gut, Schwamm drüber Schließlich sah ich auch aus wie ein widerwärtiger, verrotteter Schlumpf Entsetzlich! Gott sei Dank ist kein bisschen Schlumpf an mir übrig geblieben Und ich kann wieder nach Herzenslust böse sein Ich hatte doch noch... Ich war doch hier... Gute Nacht, Klamsi Gute Nacht, Fauli Gute Nacht, Muffi Ich hasse Gute Nacht, München Gute Nacht, Schlumpfeder Gute Nacht, Muffi Gute Nacht, Schlaubi Gute Nacht, Schlumpfine Und nicht vergessen, früh ins Bett, früh aufstehen Macht einen Schlumpf Gute Nacht, Schlaubi Gute Nacht Und gute Nacht, Papa Schlumpf Gute Nacht, meine kleinen Schlümpfe Gute Nacht, Papa Schlumpf Hu, hu Irgendwas ist mit dem Mond heute los Was Besonderes Ich hab's im Gefühl Hu, hu Hu Hu, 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 hu Ach, ein neuer Schlumpfmorgel Zeit für meine Sommersereimade Hu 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 Was ist das? Hu Oh, oh Doch nicht wieder einer von Jogis Scherzen Hu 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 Das scheint mir kein Scherz von Jogi zu sein Morgen Harmonie Was hast du denn da? Weiß ich nicht Na, dann wollen wir doch mal gucken Oh Mon dieu Das klingt wie eine, wie eine, eine Schlange Eine Schlange Schmeiß sie sofort weg, schnell Ich kann's nicht, mach du das Ich kann's aber auch nicht Hallo Freunde Schmeiß das weg Wegschmeißen? Ja, wegschmeißen Sind sie nicht schön, Papa Schlumpf? Gerade wollte... Für mich? Vielen Dank, Lamsi Nicht aufmachen, Papa Schlumpf, da ist eine Schlange drin Warum hast du mir das nicht gesagt, Schlaubi? Das hat heute Morgen vor meiner Tür gelegen Eine Schlange ist ja eine tolle Überraschung Jaaaaaaaj Nun, meine kleinen Schlümpfe, es gibt nur einen Weg, dieses Geheimnis zu lüften Oh Ich kann gar nicht hinsehen Na, so eine Überraschung Es... Es ist ein Baby Ein Schlumpfbaby Ein Schlumpfbaby? Ach, ist das niedlich zum Küssen Na ja, es geht Also, dies ist das niedrigste kleine Schlumpfbaby, das ich je gesehen habe. Was machen wir jetzt mit ihm, Papa Schlumpf? Traumi und Lamsi, holt etwas Milch. Ja, Papa Schlumpf. Handy, bau für den Kleinen ein passendes Bett. So fahr, Papa Schlumpf. Zwirny, mach den Kleinen was zum Anziehen. Etwas Elegantes? Natürlich elegant. Wie wär's mitten im Schlumpfbeerkuchen? Jetzt noch nicht, trotzdem vielen Dank. Papa Schlumpf, wenn ich mich dazu äußern darf, was ein Schlumpfbaby am nötigsten braucht, ist eine Person wie ich, die mit ihrem Intellekt die wichtigsten Funktionen... Schlau-Wie. Ja, bitte, Papa Schlumpf. Es gibt nur eins, was so ein Baby wirklich braucht und das ist Liebe. Also, ich denke, Papa Schlumpf, daran wird es bei uns nicht fehlen. Hey, Muffi, wie wär's, wenn du Schlumpfbaby diesen Brei bringen würdest? Ich hasse Schlumpfbabys. Dieser kleine Schlumpf ging zum Markt und dieser kleine Schlumpf blieb zu Hause. Und dieser kleine Schlumpf hatte Schlumpfbären. Und dieser kleine Schlumpf hatte keine. Und dieser kleine Schlumpf weint. Uh, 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 immerzu! Mein süßes kleines Baby, wir werden viel Spaß haben. Oh, hey, Muffi, willst du mein Wiegenlied für unser Baby hören? Ich hasse Wiegenlieder. Muffi, wie gefällt dir mein neues Meisterwerk? Ich hasse Meisterwerke. Wie wär's, wenn du mir hilfst, den Spiegel für unser Baby aufzuhängen? Schau rein, auch du siehst gut drin aus. Nein! Heute ist er aber besonders sauer. Mach schnell, Klamsi. Der Hund macht mich nervös und du weißt, wie ich nervös werde. Klamsi! Entschuldige, Traumi. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, ich hab eine Überraschung für Baby. Sitzperfekt, wenn ich das mal ganz uneisel sagen darf. Papa Schlumpf, ich hab eine Überraschung für unser Baby. Muffi, Muffi, warum gehst du nicht mal rein und freundest dich mit unserem Baby an? Es braucht jetzt nämlich all unsere Zärtlichkeit, auch deine. Ich hasse Zärtlichkeit. Ach du lieber Himmel, was hat es denn auf einmal? Klamsi, was ist los? Keine Ahnung. Papa Schlumpf, irgendwas stinkt mit dem Baby nicht. Ich weiß. Meine Diagnose ist, dass das Baby an einer schweren Grumpirumspititis leidet, die noch verstärkt wird durch eine Rumpirumsklerose, die hinwiederum ihre Seite... Oh, wie, ich glaube, du irrst dich. Oh. Papa Schlumpf, ich habe Angst, dass unser Baby krank ist. Nein, nein, Schlumpfine. Nun, mach dir mal keine Sorgen. Meinst du? Unserem Baby müssen nur die Windeln gewechselt werden. Seine Windeln? Was um Himmels Willen ist das denn? Seife und Wasser, Handtuch, Puder. Windeln, Klammern. Na bitte. Und schon ist unser kleines Baby wieder Kern gesund. Mein Leben lang habe ich normale Anzüge geschneidert. Und jetzt nur noch Windeln, Windeln, Windeln. Und, äh, weißt du, Schlaubi, wenn ich es genau überlege, weiß ich eigentlich gar nicht, wo unser Schlumpfbaby überhaupt hergekommen ist. Aber das ist doch absolut lachhaft, Klammsi. Jeder Schlumpf weiß doch schließlich, wo die Schlumpfbabys herkommen. Haifischbabys, Krabbenbabys, Schlangenbabys, alle Artenbabys. Nur über Schlumpfbabys kann ich nichts finden. So ein Mist. Herein. Ach, äh, kann ich nicht mal kurz sprechen? Ich hätte gern was gewusst, Papa Schlumpf. Natürlich, Schlaubi. Was hast du auf dem Herzen? Ähm, nun, ich, ähm... Also, das mag ein großer Schock für dich sein, Papa Schlumpf. Aber ich, Schlumpf, Schlaubi, habe endlich mal eine Frage, die ich mir selbst nicht beantworten kann. Ach ja? Es ist demütigend, aber wahr. Du, Papa Schlumpf, bist so klug und hast mich alles gelehrt, was ich weiß. Da ist bloß eine winzig kleine Kleinigkeit. Über die du mich bisher leider partout nicht aufklären wolltest. Und was wäre das, Schlaubi? Also gut, Papa Schlumpf. Woher kommen die Schlumpfbabys? Gut, Schlaubi, diese Frage musste ja mal kommen. Ich weiß nur, dass in irgendeiner Vollmondnacht ein Schlumpfbaby erscheinen wird, das wir alle lieben werden. Und das ist ein großes Ereignis. Und ich bin sicher, es ist das allergrößte Ereignis aller Zeiten. Oh, ich hasse Ohr. Muffi, gut, dass du gerade hier bist. Macht es dir was aus, ein bisschen auf das Baby aufzupassen? Na gut, in Ordnung. Erstaunlich. La, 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 la. Äh, Papa Schlumpf, ich denke, du wirst sehr stolz auf mich sein. Ich habe deine Bibliothek in Ordnung gebracht und jetzt kann man jedes Buch ganz leicht finden. Ich danke dir, Schlaubi, das war längst fällig. Ja, wie ich sehe, war meine Bibliothek noch nie so aufgeräumt. Meine Güte, wie fürchterlich. Wie lange wird sich das Baby noch so benehmen? Nicht allzu lange, Schlaubi. Nach ungefähr 150 Jahren hört das auf. Ach, die Kindheit, sie geht so schnell vorbei. Ja, die Kindheit, sie geht so schnell vorbei. La, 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 la. Mon Dieu, was ist das denn? In diesen Söckchen wird sich unser Baby wohlfühlen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, komm schnell. Papa Schlumpf, dieser Storch hat einen Brief für dich. Vielen Dank. Wir bedauern, Ihnen mitteilen zu müssen, dass Ihnen irrtümlicherweise ein Baby geliefert wurde. Farbe Blau, Gewicht 60 Gramm, Kleidung Windeln. Bitte gebt es an unseren Kurier zurück. Wir bedauern dieses Missverständnis außerordentlich. Ach du meine Güte. Das Baby bleibt hier. Punkt um. Das ist ja furchtbar. Das ist nicht komisch. Ganz und gar nicht. In höchstem Maße unverschämt. Ruhe, Ruhe, meine Schlümpfe, bitte. Ich fürchte, da können wir gar nichts machen. Dieser Kurier tut nur seine Pflicht und wir müssen das Schlumpfbaby wohl oder übel zurückgeben. Ich hasse zurückgeben. Du kommst gar nicht in Frage, das Baby bleibt hier. Bitte, bitte, beruhigt euch. Wir wollen uns nicht beruhigen. Jetzt seid endlich still. Ich weiß, wie ihr alle fühlt, aber unglücklicherweise können wir da gar nichts machen. Ich bin dafür, unser Baby zu behalten. Ja, das ist auch. Ich meine, es war doch Vollmond letzte Nacht, oder nicht? Da schwöre ich drauf. Ich fürchte, so einfach ist es nicht, Hefti. Mich schmerzt es zwar genauso wie euch, Schlümpfe. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Unser Baby ist verschwunden! Das Baby ist verschwunden? Und Muffi auch! Muffi? Aber Muffi kann es doch nicht entführt haben. Jeder von uns weiß, dass Muffi das Schlumpfbaby hasst. Muffi liebt das Baby viel mehr, als ihr glaubt. Er hatte nur Hemmungen, seine Gefühle zu zeigen. Ich fürchte, du wirst noch ein Weilchen warten müssen. Schlümpfe, wir starten sofort eine Suchaktion. Ihr sucht im Wald westlich des Flusses? Wir suchen östlich davon. In Ordnung, Papa Schlumpf! Lass halten, Flussi! Siehst du irgendwas? Gar nichts. Ich sehe nirgends eine Spur von Muffi. Muffi! Wo steckst du? Muffi Baby! Ich sehe nirgends eine Spur von Muffi. Mofi! Baby! Mofi! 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 Hey! Habt ihr irgendwas entdeckt, meine Schlümpfe? Gar nicht! Sucht weiter! Ich fürchte, es kommt ein Sturm auf! Ich hasse Schnarcheln! Oh, willst du weinen, Baby? Na-na-na-la-la-la! Na-na-la-la-la-la-la! La-na-la-la-la-la-la! Klingeln! Du hast Hunger? Bleib schön hier. Ich werde dir etwas Milch besorgen. ARD Text im Auftrag von Funk Copyright Untertitel von Funk Ich hasse es, keine Milch zu finden. Vielen Dank, nett von euch. ARD Text im Auftrag von Funk Das Wasser steckt immer höher! ARD Text im Auftrag von Funk Ich hasse es, wenn ich nicht mehr eins erweiß! ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk Ihr könnt genauso gut wieder abhauen. Muffi und das Baby sind nirgends zu finden. Ja, schieß den Wind. Das gibt's doch wohl nicht. Muffi, Muffi Muffi Geht's dem Baby gut? Ja, Papa Schlumpf. Aber, aber ich hasse es aufzugeben. Muffi, Muffi Das ist überhaupt nicht komisch. Wir sollten das Baby behalten. Es ist mir sowas von egal, was da für ein Irrtum passiert ist. Ein Baby von der Familie wegzureißen, die es liebt, ist gemein, hartherzig und schrecklich auch. Würden Sie bitte ausrichten, dass wir die Verspätung bedauern, aber letztlich war das Missverständnis ja Ihr Fehler. Es tut mir leid, meine kleinen Schlümpfe. Aber ich kann leider nichts machen. Baby muss uns jetzt wirklich verlassen. Wir werden nicht sehr vermissen, mein Kleines. Ja, das werden wir. Was ist los? Hallo Leute! Auf Wiedersehen, Baby! Bleib gesund! Wir lieben dich! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Nicht weinen, meine kleinen Schlümpfe. Vielleicht ist das ja auch besser so. Wer weiß das schon? Ich habe gerade ein Blech mit Babys Lieblingskekse gebacken, aber irgendwie habe ich überhaupt keine Lust sie zu essen. Torti, weißt du nicht, dass Appetitlosigkeit zu allen Arten von Gesundheitsproblemen führen kann, wie Verhungern, Schlumpfschmerzen? Ist ja auch egal. Hey, Klamsi, ich habe hier eine Überraschung für dich. Toll! Danke! Das ist lustig, nicht? Oh ja, das ist wirklich lustig, Schoki! Gute Nacht, Klamsi! Gute Nacht, Fauli! Gute Nacht, Muffi! Ja, gute Nacht! Na und? Gute Nacht, Schlumpfschmerzen! Gute Nacht, Muffi! Gute Nacht, Schlumpfschmerzen! Gute Nacht, Baby! Wo immer du jetzt bist! Gute Nacht, Muffi! Gute Nacht, Muffi! Gute Nacht, Muffi! Na nur, das klingt ja wie... Schlumpf, Baby! Das ist doch nicht möglich! Aber es ist so! Schlumpfbaby, bist du's wirklich? Ich kann's nicht fassen Im Himmel sei Dank, Schlumpfbaby ist wieder da Hey, Papa Schlumpf, da ist ja wieder ein Brief Liebe Schlümpfe, nach eingehender Betrachtung und unter Berücksichtigung von Schlumpfines Brief sowie der Bewunderung für Muffis aufrichtige Hingabe freuen wir uns außerordentlich, euch dieses Schlumpfbaby zurückzusenden Wir hoffen euch nicht allzu viele Umstände gemacht zu haben Lohn, meine kleinen Schlümpfe, Schlumpfbaby ist wieder nach Hause zurückgekehrt und zwar für immer Ipp, Ipp, Hurra, Ipp, Ipp, Hurra, Ipp, Ipp, Hurra Ausch, also jetzt zieh mal nicht so an meinem Bart, Schlumpfbaby Auf jeden Fall nicht allzu oft Und von nun an müssen wir alle hart arbeiten, egal was für Opfer wir bringen müssen Es geht nur darum, dass Schlumpfbabys Glück gesichert ist Nun, Schlaubi, das erste kleine Opfer, das wir bringen müssen, wird wohl das Windeln wechseln sein Das mach ich, Papa Schlumpf Gut, natürlich, Muffi Ich hasse es Windeln zu wechseln, aber ich liebe Schlumpfbaby Once in a blue moon, a baby comes to stay Once in a blue moon, your heart is smurfed away And once in a blue moon, your heart is filled with love And all the things a baby brings From somewhere above Ich mochte schon immer leuchtende Farben, Baby Gefällt's dir? Oh ja, das wird bestimmt die schlumpfigste Tür im ganzen Dorf werden Der Wasserkessel pfeift, mein Schlumpfbeentee ist fertig Ich bin gleich wieder da, Baby, sei schön brav Oh, Baby, nein Ho, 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 sacre bleu, was haben wir denn hier? Ah, magnifique, wundervoll Welches Genie hat denn dieses große Meisterwerk kreiert? Dieses Meisterwerk, wie du es bezeichnest, ist von Baby gemalt worden Baby? Oh, Baby Schlumpf, du wirst einmal ein großartiger Maler La, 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 la Ach, es geht doch nichts über einen Waldspaziergang Endlich, endlich, Azrael, der Sieg ist nahe Tagamehl, na mal sehen, was er vorhat Vergiss bloß nie diesen Tag, Azrael, du darfst ihn niemals vergessen Er bedeutet nämlich das endgültige Ende für diese stinkenden, miesen, ekelhaften, blauen Schlümpfe Ah, ich glaube, ich höre schon meine neue Geheimwaffe Ach, du bist ja ein Prachtexemplar, endlich, Azrael, mein Plan kann nicht schief gehen Armer Gargamel, der gibt wohl nie auf Was hat er sich denn dieses Mal ausgedacht? Sehr, sehr gut, Baby Und jetzt versuch es mit dem anderen Zahnrad Cordon Bleu, non, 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 non Komm, komm, mein kleiner Crouton Wenn du mal ein großer Maler werden willst, dann musst du noch sehr viel üben Oh, komm schon, mach keinen Unsinn, Toulousey Baby wird mal ein großer Ingenieur Das war mir von Anfang an klar Sieh doch, was Baby gebastelt hat Was ist das? Naja, ich bin nicht so ganz sicher Aber es ist mit Sicherheit das Werk eines großen Mechanikergenies, jawohl Genie ist richtig, aber Baby ist ein Künstler Bitte, bitte, bitte Was soll denn diese Schlumpferei? Freunde, hört euch das an Freie Ferse Baby, du wirst mal ein Poet Marle Ingenieur Oh, Poet Dieser Platz scheint geeignet, Azrael Wir wollen doch nicht, dass das in meinem Schloss passiert, oder? Ipso? Fakto? Heuschrecke? Maxo? Es funktioniert, Azrael Haha, es funktioniert Haha, was für eine geniale Idee Richtig so, vermehrt euch Hundertfach Tausendfach Nein, Millionenfach Hahaha Es klappt, Azrael Es funktioniert Was habe ich immer gesagt, Azrael Zerstöre den Wald Und du zerstörst die Schlümpfe Hahaha Wenn ich mir vorstelle, dass dieser blöde Garamil doch tatsächlich glaubt, so ein kleines Insekt Äh, doch andererseits Was mag dieses Geräusch wohl bedeuten? Oh nein Die Heuschrecken vernichten den ganzen Wald Das war also Garamils Absicht Ich muss etwas dagegen unternehmen Und zwar sofort Schnell, meine Freunde Bringt euch in Sicherheit Ich muss das Dorf erreichen, bevor es zu spät ist Das ist doch nicht zu fassen Sie haben mir den Weg abgeschnitten Ich bin eingeschlossen Baby Schlumpf Ich wünschte, ich hätte so viel Talent wie du Ja, ja wirklich Was ist denn das für eine Musik? Welch wundervoller Klang Oh, Baby ist ein musikalisches Genie Du nur auch noch Warum glaubt ihr alle, dass Baby ein Genie ist? Ich erkenne ein Genie sofort, wenn ich es höre Bis er so gut spielen kann wie ich, wird es natürlich noch eine Weile dauern Versuch es nachzuspielen, Kleiner Ähm, perfekt ist es noch nicht, aber das Talent ist zu erkennen Komm, Baby, wir müssen uns langsam wieder der Technik widmen Äh, Baby, komm, gleich beginnt deine Mahlstunde Ihr beide irrt euch, Baby wird nämlich ein großer Musiker Ein Musiker? Ein Musiker? Mein armes Baby Zeit fürs Mittagessen Du wirst niemals erwachsen werden, wenn du nicht ordentlich isst Oh, Schlumpfine Ich denke, heute bin ich dran, Baby zu füttern Darf ich? Oh, äh, klar, Schlau, wie danke Dieses Mal will ich meine kleinen Schlümpfe nicht mehr retten können Federchen! Danke, Federchen, flieg schneller, wir müssen in Schlumpfdorf sein, bevor die Heuschrecken kommen Ha, ua, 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 ua Hm, schon besser All das und das Das hier ist gar nicht so schlecht Das auch nicht Aber irgendwo zwischen all diesen Büchern Das ist es! Das hier ist das wichtigste Buch Alle Zitate von Schlaublich Schlumpf Wieso hat Papa Schlumpf es nur so dreckig werden lassen? Baby, was hast du angestellt? Baby, wie soll Papa Schlumpf jetzt wissen, welche Chemikalie welche ist? Du kannst ihn gleich selbst fragen Da vorne kommt er Oh, bitte, Klamm, sie sagt bloß Papa Schlumpf nichts davon Wir wollen doch nicht, dass er böse auf Baby ist, oder? Nein, nein, das will ich natürlich auch nicht Aber was ist denn... Du, du bringst Baby raus Und ich versuche alles wieder in Ordnung zu bringen Baby wird ein großer Waler, Papa Schlumpf Nicht jetzt, meine kleinen Schlümpfe Wir befinden uns in einer lebensbedrohenden Gefahr Heuschrecken, Millionen von Heuschrecken Das ist wieder mein Gaga-Mehl-Schwerg Sie kommen hierher Ich muss sofort etwas mixen, womit ich sie aufhalten kann Schlaubi, wo ist die Flasche mit Drachenqualm abgeblieben? Schnell, Schlaubi Hier ist die Papa Schlumpf Das heißt, ich hoffe es Schnell, meine kleinen Schlümpfe Sie fressen sonst alles auf? Sie fressen alles auf, meinst du? Meine Turken, das ist das Ende der Welt Heuer Deine Formel hat leider nicht funktioniert, Papa Schlumpf Was ist schief gelaufen? Ich weiß es nicht Es waren die richtigen Zutaten, da bin ich ganz sicher Na gut, wir haben immer noch genug Zeit für einen zweiten Versuch Wenn ich nur wüsste, woran es gelegen hat Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, ich muss dir was erzählen Ich verstehe das nicht Ich bin sicher, ich habe alles genau abgewogen Oh, Papa Schlumpf, bitte vergib mir Dir vergeben? Was, Schlaubi? Die Formel funktioniert nicht, weil Baby doch ein Intellektueller werden soll Ich verstehe kein Wort Also, das war so Ich hatte vor, Baby etwas beizubringen Aber Baby hat die Etikette deiner Chemikalien abgerissen Und ich habe sie wieder draufgeklebt Nur leider alle falsch Oh nein, das bedeutet, ich muss herausfinden, welche die richtige ist Wir reden noch darüber, Schlaubi Schnell, Papa Schlumpf Die Heuschrecken erreichen schon die Dorfgrenze Schnell, meine kleinen Schlümpfe Fertig, Papa Schlumpf Es funktioniert, Papa Schlumpf Es werden immer weniger Tatsächlich? Sie sind weg! Die Heuschrecken sind verschwunden! Ja! Sieh dir diese wundervollen, dürren Ästern, Asrael Ist das nicht ein herrlicher Tag? In ein paar Minuten werden sie vorbeikommen, diese kleinen Schlumpfbärenfresser Doch jetzt haben sie nichts mehr zu fressen Sie haben auch keinen Wald mehr, in dem sie sich verstecken können Jetzt kommen sie in mein Netz Hm, wieso höre ich denn die Heuschrecken nicht mehr? Es werden immer weniger Das ist Papa Schlumpf's Werk Wieso kann ich denn nie gewinnen? Wieso nur kann ich nicht allen... Oh, mieser, blöder Verräter Verschwinde hier! Los, macht das hier! Verschwinde! Danke, dass du uns vor den Heuschrecken gerettet hast, Papa Schlumpf Wir sind ja so froh! Allerdings sind wir auch sehr traurig über das, was mit dem Wald passiert ist Das verstehe ich sehr gut Doch der Wald wird sich erholen So wie der nächste Regen fällt Ja! Ja! Ja, meine kleinen Schlümpfe Der Wald wird jetzt durch den Regen tatsächlich wieder schön grün Das konnte ich vorhersagen Doch eine Sache kann wirklich niemand vorhersagen Und das ist die Frage, welche Rolle Baby Schlumpf später einmal spielen wird Maler, Chefkoch, Ingenieur, wer weiß das schon Das sollten wir alle in Ruhe abwarten Und nun lasst uns mit einem kleinen Tänzchen diesen wundervollen Regen feiern Juhuah! Papa Schlumpf, es tut mir leid, dass durch mich so viele Probleme entstanden sind Ich verzeihe dir, Schlaubi Vorausgesetzt, du hast endlich gelernt, dass niemand so schlau ist, wie er denkt Oh ja, das hab ich, Papa Schlumpf Aber dafür ist dir doch aufgefallen, dass Baby Schlumpf sicher mal ein Intellektueller wird, oder? Ich weiß es nicht, was aus Baby Schlumpf einmal werden wird Jetzt geh endlich zu den anderen und tanz! Siegmeister, unser erster Fang in dieser Saison Und nicht der letzte Leon Ganz gewiss nicht Da, Baby, hast du's gesehen? Das ist kinderleicht Ich wette, sogar Klamzy kann das Was ist denn das? Bum, bum, bum Das hör ich auch, das Bum, bum, bum Aber was bedeutet dieses Bum, bum, bum? Das ist der Donnerzwirni, das weiß doch jeder Wenn die kalten Luftströme des Nordens mit den warmen Aber wie kommt es dann, dass die Sonne scheint, Herr Superschlau? Wie ich feststellen muss, hast du keine Ahnung von Physik Physik hin, Physik her Wenn keine Wolken da sind, gibt's keinen Donner Ich hasse Donner! Hallo? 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 Baby, schlimm, wo bist du? Baby, schlimm, wo bist du? Baby, Baby! Da drin ist Baby auch nicht Es ist jedenfalls ganz offensichtlich, dass Baby nicht in seinem Kinderstuhl sitzt Baby, Baby, wo bist du? Baby, schlimm, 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 wie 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 bist du? Nein, also, ich kann kein Wort verstehen. Was sagt ihr, wer ist verschwunden? Unser Baby, Papa Schlumpf. Unser Baby ist verschwunden. Verschwunden? Oh nein, Papa Schlumpf, das ist ja furchtbar. Na, wen haben wir denn da? Wir haben eine große, dicke Hasenmutter gefangen und ein blaues Hasenbaby. Das ist doch kein blaues Hasenbaby, du Dummkopf. Es hat keinen Pelz und keine großen, langen Schlappohren. Was wir hier haben, ist ein Kobold. Der besitzt vielleicht einen großen Topf voll Gold. Und der ist wahrscheinlich mehr wert als alle Hasen des Waldes. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Baby Schlumpf ist irgendwo da draußen im Wald, ganz allein. Wir müssen sofort los und nach ihm suchen. Baby. Baby Schlumpf. Wo steckst du? Seht mal, das ist doch Babyspielzeug. Und ich habe einen kleinen Hasen gefunden. Sag mal, warum musst du denn so weinen, hä? Was? Wilddiebe? Seine Mutter und Baby Schlumpf sind von Wilddieben gefangen worden. Oh, wie schrecklich. Also das war das. Bunny sagt, das Donnern, das ihr gehört habt, das waren die Wilddiebe. Sie trommeln, um die Hasen in die Fallen zu jagen. Los, wir müssen unser Baby retten. Mein armes Baby! Hier rein mit dir, mein Häschen. Dein neues Zuhause. Für ein Weilchen. Nun zu dir, mein Kobold. Sag mir, wo ist dein Topf mit dem Gold? Oh, ich weiß nicht. Oh, ich weiß nicht. Oh, ich weiß nicht. Meister, für mich hört sich das wie eine Babysprache an. Aber natürlich hört sich das für dich wie eine Babysprache an. Du hast ja keine Ahnung, wie ein Kobold spricht. Er sagte mir gerade, dass das Gold verhext ist. Und es deshalb besser wäre, wenn niemand den Ort kennt. Komm, Leon, es ist Zeit, die Fallen zu kontrollieren. Also schön, Klamsi. Du und Torti, ihr bringt Bunny zurück in seinen Hasenbau. Gern, Papa Schlumpf. Die anderen gehen zum Dorf zurück. Alle Schlümpfe sollen sich auf den Dorfplatz versammeln. Wenn der Pelzjäger unser Baby nicht freigeht, dann müssen wir kämpfen. Treffpunkt Pelzjägerlager. Ja, Papa Schlumpf. Hey, Hilfe! Meine lieben Schlümpfe. Ihr habt euch bestimmt gefragt, wo ich so lange gewesen bin. Ja, wo warst du denn Schlumpf? Ich war mit Papa Schlumpf auf der Suche nach unserem Baby. Und wir haben entdeckt, dass es von dem Pelzjäger entführt wurde. Oh nein! Schlumpf, Harmi? Ja, Hefti? Du holst die Schlumpfbärenpasteten von Torti. Ich glaube, 200 Stück werden genügen. Wird gemacht. Bin schon auf dem Weg. Handy? Du kontrollierst, ob das Katapult betriebsbereit ist. Schlumpfhine wird dir helfen. Auf geht's, Schlumpfhine. Unser armes Baby. Ich muss immer wein. Wir sind alle sehr traurig, Schlumpfhine. Wir kommen, Baby-Schlumpf! Wir kommen, Baby-Schlumpf! Das kann doch nicht wahr sein. All unsere Fallen wurden geöffnet. Nicht ein einziger Fang. Das müssen Wilddiebe gewesen sein. Psst, rede nicht zu einem Blödsinn. Wir sind doch die Wilddiebe. Äh, dieser Wald gehört König Scheran. Zum Glück haben wir den kleinen blauen Kobold. Der muss uns jetzt aus der Patsche helfen. Was hast du denn, Leon? Ich wollte sagen, dass wir noch drei Fallen kontrollieren müssen. Richtig, mach du das. Ich muss mich jetzt um unseren Kobold kümmern. Beeil dich, mein Freund. Ich hab schon viel Zeit verloren. Oh, eine Überraschung. Was haben wir denn hier? Noch einer von den kleinen blauen Kobo-Kobol-Boll-Kobolden. Der Meister wird sich über den Zweiten freuen. Auch wenn dieser hier schon ein bisschen vergammelt aussieht. Der Meister wird dann doppelt so reich sein. Durch diesen Wicht wird er zwei Töpfe mit Gold haben. Aber warum soll er das ganze Gold haben? Nur wenn er die Kobold-Sprache spricht? Nein, ich will auch reich werden. Dem Meister sag ich, dass hier nichts drin war. Und später hol ich dich heimlich ab. Dann hab ich auch einen Topf mit Gold. Oh, jetzt haben wir noch was gefangen. Mich! Na sowas. Alles in Ordnung. Du kannst jetzt wieder rauskommen. Ich darf mich ganz herzlich für deine Hilfe bedanken. Ich würde gerne noch bleiben, aber ich habe keine Zeit zu verlieren. Ich muss zu den Pelzjägern. Baby-Schlumpf ist ein großer Gefahr. So viel Goldtöpfe kann es doch gar nicht geben. Was ist denn das? So was habe ich noch nie in meinem Leben gehört. Na wenigstens bin ich jetzt frei. Bill Dieb, wir verlangen, dass du Mama Hase und Baby Schlumpf sofort freilässt. Was? Niemals. Die gehören jetzt mir. Haha, das wollen wir doch mal sehen. Hör zu, ich warne dich. Du warnst mich? Ha, du mickriger Kobold. Ich werde euch alle fangen, dann bin ich ein reicher Mann. Du bist ein böser Mann. Ja, Papa Schlumpf. Wenn du Mama Hase und Baby Schlumpf nicht sofort freigibst, dann werden wir kämpfen. Da wirst du aber dein blaues Wunder erleben. Niemals. Jederchen beeil dich. Ein schrecklicher Mann hat unser Baby gefangen. Da, da sind sie. Achtung, auf ihn. Jetzt kriege ich euch alle. Los, schnell weg hier. Ich hab die Nase voll von Kobolden. Hurra, hurra, hurra. Muffi, fertig machen zum Absprung. Ich hasse es abzuspringen. Achtung, schlimm für Absprung. Tut mir leid, Papa Schlumpf. Das wäre nie passiert, wenn wir uns richtig um das Baby gekümmert hätten. Wir werden immer gut aufpassen, ja. Jetzt habt ihr selbst erlebt, was alles passieren kann, wenn man eine wichtige Aufgabe hat, aber sie nicht wirklich ernst nimmt. Na, die Hauptsache ist, unser Baby ist wieder bei uns. Glaubst du, dass die Wilddiebe sich nochmal in unseren Wald wagen, Papa Schlumpf? Das will ich nicht hoffen, Schlumpfine, aber... Sie kommen zurück! Rette sich, wer kann! Es hört sich ganz so an, als ob das Trommeln von dort kommt. Also, ihr Schlümpfe, diese Weihnacht wird ein ganz besonderes Fest werden. Denn dieses Jahr ist Babyschlumpf bei uns. Ja! Lasst uns mit den Vorbereitungen anfangen, damit sein Festwirt das Babyschlumpf nie vergisst. Das ist nämlich so, einmal im Jahr feiern wir das Fest des Schenkens. Wir feiern mit Musik... Was ist denn los? Alle außer mir sind total verstimmt. Und wir feiern mit Süßigkeiten. Hier, ihr beiden könnt mir helfen, Schlumpfbeerbonbons zu machen. Du ziehst und ich gebe dir Anweisungen. Auf geht's, Clumsy! Zieh nach rechts, jetzt nach links und nach oben. Jetzt zur Seite! Hinter deinen Rücken! Nein, nein, nein! Du machst wieder alles falsch! Lass mich mal! Ups! Papa Schlumpf! Wir feiern mit Mistelzweigen, die wir aus unserer großen Eiche holen. Hier ist noch einer. Das langt, Handy. Und unter Mistelzweigen küssen wir uns. Ich hasse Küssen. Und wir dekorieren auch unser Dorf mit diesen Mistelzweigen. Das ist aber noch nicht alles, was wir dekorieren, Papa Schlumpf. Diese roten und grünen Windeln werden Baby erst richtig in Festtagsstimmung versetzen. Ich hab genug fürs ganze Jahr geschleidert. Ach, was für eine schöne Jahreszeit. Die ganze Welt scheint voller Liebe und Freude zu sein. Dieses Jahr wird der gute alte Nikolaus uns sicher unseren Wunsch erfüllen, Azrael. Es wird Zeit, dass er mal auf einen meiner Briefe reagiert. Lieber Nikolaus, dieses Jahr war ich außerordentlich brav. Zu Weihnachten wünsche ich mir einen Schlumpf. Aber da ich ja besonders brav war, könnten es auch sechs sein. Herzliche Grüße, dein lieber Gargamel. Ja, ich weiß selber, dass ich jedes Jahr denselben Brief schreibe, Azrael. Aber irgendwann muss er ja mal darauf reagieren. Man muss nur beharrlich sein. Da, schau her. Jedes Jahr um diese Zeit bekomme ich so ein winziges Paket und jedes Mal explodiert es. Gut, aber dieses Jahr werde ich nicht darauf hereinfallen. Au, mein Hühnerauge, mein Hühnerauge. Oh, diese Schlümpfe. Bitte, lieber Nikolaus, bring mir dieses Jahr endlich Schlümpfe. Bitte, lieber Nikolaus, bitte, bitte. Ach, Nikolaus, Nikolaus, wenn ich den Namen bloß höre, wird mir übel. Jedes Jahr zu Weihnachten verbreitet er den Gedanken des Schenkens über das ganze Königreich. Und Schenken ist ein Akt der Liebe. Oh, wie ich die Liebe hasse. Nun, lieber Nikolaus, diese Weihnacht habe ich auch ein besonderes Geschenk für dich, den Kuss des Hasses. Junge, Junge, Junge. Jedes Jahr wird meine Liste der Kinder länger und länger. Dies Jahr muss ich doppelt so viel Spielzeug liefern wie letztes Jahr. Na ja, dann gibt's auch doppelt so viel frohe Gesichter. Na nun, was haben wir denn hier? Ein Hündchen. Oh, du bist sicher ganz erfroren und hungrig. Na, bei mir bist du gut aufgehoben, mein Kleiner. Mach dir keine Sorgen, Mutti. Ich werde dich schon pflegen. Oh, Erik, ich wünschte, du könntest eine schöne Weihnacht haben wie deine Freunde. Mit einem leckeren Weihnachtsessen und Geschenken. Stattdessen haben wir nur ein Stückchen Brot. Aber wir haben doch uns. Und das ist das Einzige, was zählt. Du musst jetzt ein bisschen schlafen. Lieber Nikolaus, wie geht es dir? Ich war, glaube ich, sehr brav dieses Jahr. Ich möchte nichts für mich selbst zu Weihnachten. Aber bitte lass meine Mutter wieder gesund werden. Liebe Grüße, Erik Norden. Ach, lieber Nikolaus. Du wirst dich sicher über mein Geschenk freuen. Schaut mal dort! Das ist Klohydris! Ho, ho! Mistelzweige, da oben! Ja, gnädige Frau. Ich brauche nicht viel. Eine einzige kleine Mistel reicht für einen Kuss. Ich denke, der liebe Nikolaus ist wohl der Letzte, der mit einer alten Weihnachtstradition bricht. Ist das genug, gnädige Frau? Hervorragend. Was will denn Klohydris mit dem Mistelzweig? Er ist doch das Symbol der Liebe. Das, was sie am meisten hasst. Chateau-Brillant. Sie führt was im Schilde. Komm, das müssen wir untersuchen. Ich hasse Untersuchungen. Fahr los, Reeves! Noch ein Haufen Briefe von Kindern. Ach, ich muss eine Schar von Elfen haben, die mir helfen. Lieber Nikolaus, dieses Jahr war ich außerordentlich brav. Zu Weihnachten wünsche ich mir einen Schlumpf. Dieser Gargamill. Jedes Jahr bittet er um einen Schlumpf und ich habe nicht die geringste Ahnung, was er wohl damit meinen könnte. Ein merkwürdiges kleines Jüngchen. Wirklich sehr merkwürdig. Guten Abend, gute Frau. Ich wünsche Ihnen frohe Weihnachten. Ich bin eure neue Nachbarin und ich wollte Ihnen eine Festtagsüberraschung bereiten. Wie nett von Ihnen, gute Frau. Ich liebe Überraschungen. Wer ist das, Papa Schlumpf? Tja, das ist der Nikolaus. Der ist es, der den Kindern zu Weihnachten Geschenke bringt. Aber ich verstehe nicht, wieso Kloch Udris ihn besuchen kommt. Auch Ihnen frohe Weihnacht. Das wünsche ich Ihnen auch gute Früchte. Weihnachten. Was habe ich denn mit diesem blöden Fest am Hut? Raus mit dir. Bettel gefälligst woanders, du Töle. Es hat funktioniert. Der Haskuss hat gewirkt. Bring mich nach Hause, Reeves' Vereilung. Dies Jahr wird es keine Geschenke für die Kinder geben. Überhaupt niemals mehr. Einen backe ich, einen brate ich, einen wertig kalt servieren. Einen koche ich, einen tostig und einen werde ich frittieren. Oh, Asrail, ich habe entschieden, dass Weihnachten meine Lieblingsjahreszeit ist. Denn diese Weihnacht werde ich garantiert sechs Schlümpfe bekommen. Einen backe ich, einen brate ich, einen werde ich kalt servieren. Ihr Kinder, du kommet, du kommet doch alt. Ja, haut ab, ihr Rotznasen. Dämliche, planende Bilder. Einen backe ich, einen brate ich, einen werde ich kalt servieren. Wenn ein Mistelzweig verwelkt und verbrannt ist, dann bedeutet das, dass ein Kuss böse gemeint war. Du meinst, Chlohydris' Kuss hat den Nikolaus in einen Bösewicht verwandelt? Ja, ich fürchte, so ist es, Handy. Och, dies arme kleine Hündchen, wie konnte Nikolaus nur so grausam sein? Tja, offensichtlich hat der Kuss von Chlohydris die Liebe im Nikolaus getötet. Er war doch so ein netter Mann. Kannst du ihm seine Liebe nicht wiedergeben, Papa Schlumpf? Nein, Zwirni, das kann ich nicht. Liebe muss von innen kommen, aus seinem eigenen Herzen. Ach, ich glaube, ich werde Weihnachten durchschlafen und den ganzen Quatsch vergessen. Ratatouille, wir würden jetzt das Spielzeug fertig machen. Und wer bringt's den Kindern? Tja, meine lieben Schlümpfe, wäret ihr bereit, den Feiertag zu opfern, um die Arbeit von Nikolaus zu Ende zu führen? Aber ja doch! Wir werden nicht zulassen, dass Chlohydris irgendjemanden das Weihnachtsfest verdirbt. Macht schnell, meine kleinen Schlümpfe, aber seid leise, damit ihr den Nikolaus nicht aufweckt. Wir helfen dem armen Nikolaus, da er zu müde ist. Wir bringen euch Kindern Geschenke ins Haus, dass ihr zum Fest nichts vermisst. Ein Schaukelpferd wünscht sich der Haukel. Und Freddy natürlich ne Pauke. Kathi möchte ne Puppe, die spricht. Ich hoffe, da erschrickt sich der Reine nicht. Was andere freut, das freut mich auch. Ich höre schon, der Kinder lachen. Die Arbeit macht Spaß, geht flink von der Hand. Es ist schön, Freude zu machen. Was andere freut, das freut uns auch. Wir hören schon, der Kinder lachen. Die Arbeit macht Spaß, geht flink von der Hand. Es ist schön, Freude zu machen. Das war ja Schlumpfig. Muffi, frohe Gesichter. Ich hab gesagt, du sollst fröhliche Gesichter malen. Ich hasse fröhliche Gesichter. Sehr schön, meine Schlümpfe. Wir haben jetzt fast für jedes Kind, das an den Nikolaus geschrieben hat, ein Geschenk gemacht. Puh, was für Arbeit. Und ich denke, den Rest schaffen wir auch noch. Ich brauch nur noch ein bisschen Packpapier. Vielleicht ist hier im Schrank was. Papa Schlumpf. Tja, meine Schlümpfe. Ein bisschen müssen wir noch tun, um mit unserer Arbeit fertig zu werden. Was ist hier los? Wer seid ihr, Wichel? Und was macht ihr hier in meinem Haus? Und was hast du hier verloren? Lass uns bloß hier abhauen, Papa Schlumpf. Habt keine Angst. Der Nikolaus ist ein guter Mensch. Er steht bloß unter einem bösen Zauberspruch. Ich steh unter überhaupt keinem Spruch. Und ihr habt mir immer noch nicht gesagt, was ihr hier zu suchen habt. Wir sind Schlümpfe. Und wir sind hier, um dir zu helfen, damit deine Weihnachtsgeschenke rechtzeitig ausgeliefert werden können. Oh, geht mir weg mit euren Geschenkekäse. Aber bitte, lasst euch nicht stören bei diesem Quatsch. Los, ihr Schlümpfe. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Wir brauchen noch eine Spielzeugfeuerwehr, noch 13 Lumpenpuppen, 6 Teddybären und einen Kasten mit Bauklötzen. Also, ich hätte nicht geglaubt, dass wir das noch schaffen. Das ist das letzte Paket, Papa Schlumpf. Danke, Baby Schlumpf. Alle Mann an Bord. Jetzt geht die Post ab, meine kleinen Freunde. Wir haben es geschafft. Wir haben für alle Kinder Geschenke fertig gemacht. Ja! Also, auf denn. Los geht's. Na los doch, Freunde. Beheilt euch. Wir wollen hier nicht überwintern. Die Rentiere bewegen sich überhaupt nicht, Papa Schlumpf. Ich hasse nicht bewegen. Kann es sein, dass Chlorhydris sie aufgeküsst hat? Nein, ich glaube, sie sind nur gut erzogen. Sie bewegen sich nicht ohne ihren Meister. Ich fürchte, der Plan von Chlorhydris ist perfekt. Wir haben keine Möglichkeit, die Geschenke auszuliefern. Lass lieber die Kerze aus, Erik. Es ist die letzte, die wir haben. Ja, Mutti. Schlaf gut. Ich bin ganz sicher, morgen wirst du dich wieder besser fühlen. Denn schließlich ist doch morgen Weihnachten. Ja, aber wir haben nicht mal genug Geld, um eine Kerze zu kaufen. Geschweige denn ein Weihnachtsessen. Ich sag dir, Azrael, dieses Weihnachtsessen wird das Beste, das wir je hatten. Schlümpfe in Preißelbeersauce mit Pflaumenfüllung, Schlumpfpasteten mit Schlumpfrikassee. Und eine große Bohle muss ich selbstverständlich zu Weihnachten machen. Und das Beste darin werden die Schlumpfstückchen sein. Das kann natürlich alles nur klappen, wenn der dämliche Nikolaus diesmal an mich denkt. Jetzt sollten wir wohl schlafen. Dann kann der blöde alte Trottel meine Weihnachtswünsche ungestört erfüllen. Ich denke, das habe ich verdient, denn im letzten Jahr bin ich wirklich ein feines Kerlchen gewesen. Ich habe eine Belohnung verdient. Ich habe bloß etwas vergessen. Ich sage ja immer, ein Fest will gut vorbereitet sein. Und dieses Weihnachtsfest wird genauso ablaufen, wie ich es mir vorgestellt habe. Keine Gemütlichkeit, keine Freude und vor allem keine Geschenke. Ach, ich habe das Gefühl, diese Weihnacht wird das schönste Fest, das ich je erlebt habe. Wie bin ich bloß auf die Idee gekommen, Geschenke an Kinder zu verteilen. Ich habe euch doch gesagt, ihr sollt abhauen. Tja, Herr Nikolaus, Ihre Renntiere weigern sich, die Reise ohne sie zu machen. Das ist euer Problem. Jetzt hör mal, Herr Nikolaus, du hast doch mit dieser Weihnachtsgeschenktradition angefangen. Dann musst du das jetzt auch weitermachen. Ich muss überhaupt nichts weitermachen. Meine Renntiere bleiben vom Hause stehen. Dann werden eben keine Geschenke ausgeliefert. Hör mal, Papa Schlumpf, gibt es denn gar keine Möglichkeit, den Zauberspruch zu brechen? Vielleicht, wenn wir ihm helfen, könnten sich zu erinnern, wie er sich vorher fühlte. Wer hat sich eigentlich wieder reingelassen? Ach, noch so ein blöder Brief. Lieber Nikolaus, für mich selbst möchte ich nichts zu Weihnachten. Aber bitte lass meine Mutti gesund werden, liebe Grüße, Erik Norden. Er ist der ärmste Junge in der Stadt und trotzdem bittet er nur darum, dass seine Mutti gesund wird. Ein gültiges Herz kann auch einen kranken Menschen wieder gesund machen. Ja, vor allem, wenn die Güte von dir kommt, lieber Nikolaus. Nicht aufgeben, Nikolaus. Ich weiß gar nicht, was los ist. Ich fühle mich plötzlich so merkwürdig. Hey, du, nun lass mal mein Bad los. Hey, also jetzt, komm da raus. Hör auf. Das kitzelt. Ach je, was ist los? Ich fühle mich ein wenig schwindelig. Tatsächlich? Prima. Du siehst, durch den Brief von Erik und das Küsschen von Baby Schlumpf wurde der böse Zauber gebrochen. Hurra! Ah, ich fühle mich, als hätte man meine Brust von einem Felsbrochen befreit. Ah. Hallo, du kleines Hündchen. Hast du schon Baby Schlumpf kennengelernt? Ach, Herrje. Die ganzen Geschenke. Ja, Papas Schlumpfe sind herrliche Rentiere, aber sie werden es nie schaffen, alle im Dorf bis zum Weihnachtsmorgen zu erreichen. Es ist einfach zu spät. Die Rentiere scheinen aber Lust zu haben, es zu versuchen, Herr Nikolaus. Weh, weh, sie sind ganz unruhig. Na gut, dann sollen sie es versuchen. Oh, erstaunlich. Die Rentiere, sie, sie fliegen ja. Ich hasse. Fliegen. Fliegende Rentiere, es ist ein Wunder. Also dann, ab die Post. Flieg davon, meine Rentiere. Frohe Weihnachten. Hä? Was war das? Oh, der Nikolaus und seine Rentiere fliegen. Und es scheint, als hätte er kleine blaue Elfen, die ihm helfen. Oh, jetzt sind sie weg. Fliegende Rentiere und kleine blaue Elfen? Äh, ich habe sicher geträumt. Mutti, Mutti! Der Nikolaus hat uns einen Weihnachtsbaum gebracht. Und ein richtiges Weihnachtsessen. Und ein Hündchen. Nein, ich bin völlig sprachlos. So üppige Geschenke hatten wir ja noch nie. Der Nikolaus ist gütig zu uns. Mutti, du solltest doch im Bett sein. Aber ich fühle mich viel besser, mein Kleiner. Tatsächlich. Ich fühle mich ganz gesund, weil ich so glücklich bin. Oh, Mutti. Das ist das schönste Weihnachten, das wir je hatten. Das wird das schönste Weihnachten, das ich je hatte. Denn es wird das böseste Weihnachten, das ich je hatte. Ah, wenn ich nicht irre, lebt in dem Haus dort ein kleiner Junge mit seiner kranken Mutter. Da muss ich ein wenig Unglück stiften. Reefs, sofort anhalten. Ich wette, der Kleiner hat sich die Augen aus dem Kopf geweint, weil er heute Morgen nichts in seinem Weihnachtsstrumpf gefunden hat. Ach, wie mich das freut. Aber was ist denn da los? Verflucht. Irgendwie muss der Nikolaus sich von meinem Zauberspruch befreit haben. Aber das wird mir dieser ekelhaft gutmütige Kreis büßen. Oder ich will nicht Chlorhydris heißen. Heimwärts Reefs. Aber schnell. Höher. Oh. Doch nicht ohne mich, du verfluchter Idiot. Warte, wir sprechen uns noch. So, wollen sehen, wie viele Schlümpfe mir der Nikolaus gebracht hat. Oh, hä? Nichts, Asrae. Dieser verkalkte Töpel hat mir dieses Jahr wieder nichts gebracht. Nichts, nichts, nichts. Halt, halt, halt. Da ist doch was. Also ist der Nikolaus auf meinen Brief nicht reingefallen. Tja, ich fürchte, da gibt's nur eins. Ich muss mich bis zum nächsten Weihnachten anständig benehmen. Anständig. Bäh, wie grässlich's. Ah, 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 ah. Ja, ah. Oh, was für ein verkorkstes Weihnachten. Na, ah, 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 ah. Fröhliche Weihnachten, Baby Schlumpf. Oh, très bon. Baby Schlumpfs erste Weihnachten ist ein Knüller geworden. Aber eins verstehe ich immer noch nicht, Papa Schlumpf. Wieso konnten die Rentiere vom Nikolaus plötzlich fliegen? Tja, also das verstehe ich auch nicht, Handy. Das wird wohl für immer ein großes Geheimnis bleiben. Und so stand die kleine Maus wieder vor der Mauer und starrte hinauf zu der großen roten Katze. Oh, ah, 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 ah. Dann sprang sie plötzlich über die Mauer und rannte so schnell sie nur konnte. Oh. Schnell, kleines Mäuschen, lauf schnell. Blanker Giftzahn, die große rote Katze, stürzte hinterher. Ich hasse Katzen. Ja, ich bin absolut deiner Meinung, Muffi. Gerade neulich war ich wirklich kurz davor, Asraels Katzenfutter zu werden. Sind alle Katzen so gemein und böse wie Asrael, Papa Schlumpf? Asrael ist zwar eine Katze, aber er ist weder böse noch gemein. Eine Katze ist eine Katze. Naturi hat recht, meine kleinen Schlümpfe. Eine Katze ist eine Katze. Oh, eine Katze ist eine Katze. Fass sie, du dämliche Katze. Fass sie, lass die blöde Ratte nicht mit meinem Käse entkommen. Ah, ah, ah. Du bist wirklich keine gute Katze, Asrael. Ich verachte dich. Du kannst keine Mäuse fangen. Du kannst keine Vögel fangen. Du kannst keine Schlümpfe fangen. Du bist so nichtsnutzer. Du frisst mein Essen, schläfst in meinem Bett. Von dir kriege ich Flöhe. Ich hab genug. Verschwinde. Raus. Gargamel behandelt seine Katze ganz schlecht, Papa Schlumpf. Man fragt sich wirklich, warum sie nicht einfach abhaut. Glaubt es oder glaubt es nicht. Aber sie brauchen einander. Das ist Teil einer ganz besonderen Beziehung zwischen Herr und Haustier. Oh, sag mal, Papa Schlumpf. Könnte ich auch Herr sein mit dem Haustier? Darüber denken wir morgen früh mal nach, Clamsi. Zeit ins Bett zu gehen, meine kleinen Schlümpfe. Und schlaft gut. Guten Tag, Papa Schlumpf. Oh ja, als erstes morgen früh werde ich Papa Schlumpf fragen, ob ich die Kuh als Haustier haben kann. Wenn Papa Schlumpf dir eine Kuh erlaubt, gestattet er mir ganz sicher einen Pfau. Ja, und ich werde Papa Schlumpf um einen dicken Bären bitten. Mit meinem Haustier werde ich euch alle überraschen. Ich hasse dein Haustier. Hierher, Mietz, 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 Mietz. Es ist Zeit fürs Abendessen. Komm zu, Gargi. Na dann verhungere doch, du blöde Katze. Wir möchten alle gern ein Haustier haben, Papa Schlumpf. Clamsi will eine Kuh und ich ein Haustierpferd, Papa Schlumpf. Ich möchte gern ein Pfau. Und ich ein Bären. Ich wünsche mir eine Giraffe. Bitte, bitte, Papa Schlumpf, dürfen wir? Tut mir leid, aber ich glaube nicht, dass das passende Haustiere für Schlümpfe sind. Ich will damit sagen, gegen schlumpfige Haustiere habe ich nichts einzuwenden. Hurra! Hurra! Also, wo wir doch jetzt Haustiere haben werden, wie wär's dann mit einer Haustier-Schumpf? Hurra! Und mit Preisen! Hurra! Preise für wirklich jeden! Preise für das größte, kleinste, lustigste, niedlichste Haustier. Für das schlauste Haustier, originellste Haustier und so weiter. Aber solange wir noch keine Haustiere haben, können wir natürlich noch keine Haustiershow veranstalten. Also gebe ich, Schlaubi, Schlumpf, hier mit bekannt, dass die Haustierjagd... ...eröffnet ist. Ah! Ah! Die Schwierigkeit mit dir, Azrael, ist, dass du nichts weiter als eine gewöhnliche Katze bist, ein nutzloses Haustier. Völlig wertlos, gewöhnlich bis zum Geht-nicht-mehr. Aber nicht mehr lange. Wenn du erst mal von diesem fantastischen Kuchen gegessen hast, wirst du nicht mehr gewöhnlich sein. Nein, du wirst der allergrößte Schlumpfänger sein. Oh, ich back mir zwei, ich koch mir zwei, der Rest ist mir teuer. Und halt, dein Abendessen, mein Liebling. Genieße es, genieße es! Friss diesen Kuchen und genieße ihn, bevor ich dich in eine nasse Maus verwandle! Ach, du dickes Törtchen, ich hab zu viel Matsch in den Teig getan. Und wenn du immer dran denkst, schön leise zu reden, werden die Tiere des Waldes zu dir kommen. Versuch's, aber vergiss nicht, was ich dir beigebracht habe. Ist es so richtig? So ist es perfekt, Schlumpfine. Hoffentlich fange ich auch so einen schönen Schmetterling, Naturi. Das wirst du bestimmt. Du musst nur Geduld haben. Oh, ich werde ganz, ganz viel Geduld haben. Komm, Miez, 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 Zeit für Happa, Happa. Ich hab hier was ganz Feines für dich. Dein Nachtisch, mein Liebling. Friss diesen Kuchen oder du wirst selbst gleich ein Kuchen sein. Eine Kuh? Verflucht nochmal! Zu viel Milch im Teig! Oh, hallo Schlumpfine! Was machst du da? Ich versuche, einen Schmetterling zu fangen. Und was machst du hier? Deshalb bin ich auch hier. Du wirst bestimmt etwas finden, Klamzy. Du musst nur Geduld haben. Ich hoffe, dass mein Schmetterling bald kommt. Ich habe schon seit drei Stunden Geduld. Ich sagte, friss, friss, friss! Wenn du diesen Kuchen nicht frisst, werde ich dich... Oh, zu viele Eier im Teig! Oh, wie lustig! Marienkäfer, Marienkäfer, bitte fliege nicht weg. Wir haben nämlich heute eine Haustiershow. Warte, bis es dunkel ist. Dann werden wir es Ihnen zeigen. Ich hasse Spinnen! Was für schlumpfige Haustiere! Hoffentlich kommt jetzt bald mein Schmetterling vorbei. Ich werde schon langsam müde. Oh! Hallo, Raupe! Du Kitzel! Soll ich dir was sagen, Baby? Ich wollte schon aufgeben. Oh, bist du aber niedlich. Ich mag dich. Magst du mich auch? Ich werde dich Fuzzi nennen. Möchtest du mein Haustierchen sein? Diskutieren nützt überhaupt nichts, mein Tierchen. Friss jetzt den Kuchen! Na endlich, mein allerliebster Schatz! Es wird Ihnen nicht möglich sein, dir zu widerstehen. Niemals! Niemals! Komm schon, kleiner Fäsen, wir sind gleich zu Hause. Ja, das ist richtig, Baby-Schlumpf. Und dann werden wir... Oh, Mann, Baby-Schlumpf. So was habe ich in meinem ganzen Leben noch nicht gesehen. Ihr scheint euch aber zu mögen. Ich schätze, du hast ein Haustier gefunden, Baby-Schlumpf. Worauf warten wir noch? Ich hasse warten. Wir können mit der Vorführung beginnen, sobald Klamsi da ist. Wenn es erst dunkel ist, mein kleines Haustierchen, werden wir mit deinem Feuer alles erhellen. Ja. Da kommt Klamsi. Oh! Ah! Hallo, tut mir leid, dass ich so spät komme, aber es hat ziemlich lange gedauert, mein Haustier zu finden. Es ist... es ist wunderschön. Ja, und wie? Außerdem brauchst du es nicht zu füttern, nicht zu bürsten, nicht zu... Er meint nicht den Felsen, Klamsi, sondern das da! Das Herz allerliebste Schätzchen. Oh, wie niedlich! Erstaunlich! Muffi, ich gehe in die Bibliothek. Behalt du dieses Schätzchen im Auge. Ich hasse dieses Schätzchen. Und jetzt zu unserem Talentwettbewerb! Ja! Hooray! Klamsi, hast du meinen Fuzzi gesehen? Ich kann ihn irgendwo finden. Nein, tut mir leid, Schlumpfine. Hab ich nicht. Oh, wenn ich ihn nicht bald finde, kann er nicht am Talentwettbewerb. Teilnehmen. Hertha, Herz, Herzog, äh... Herz, äh... Herz allerliebst ist es mit Sicherheit. Und jetzt Harmonie und seine Grille-Hurays. Ja! Hallo! Beauty, hast du meinen Fuzzi gesehen? Nein, Schlumpfine, habe ich leider nicht. Aber wenn ich ihn sehe, lasse ich es nicht wissen. Herz allerliebste Schätzchen, siehe Seite 235. Hurra! Ja, bravo! Ja, bravo! Hurra! Hurra! Allerliebste Schätzchen sind seit über 1000 Jahren ausgestorben. Das ist kein allerliebstes Schätzchen, das ist Gargamel-Zwerg. Oh, Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Ich kann Fuzzi nirgendwo finden. Nicht jetzt, Schlumpfine, Gefahr lauert im Dorf. Na, ha, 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 na, endlich, endlich, sei allerliebst, kleines Schätzchen, allerliebst, Herz allerliebst, kleines Schätzchen, na, mach schon, mach schon! Es wurde einstimmig beschlossen und es ist mir ein Vergnügen, dir, Baby-Schlumpf, diesen großen Preis zu übergeben. Oh Mann, das ist alles meine Schuld! Oh Mann! Ah! Erstaunlich! Was ist denn hier passiert? Ich weiß es nicht, Datturi, Zauberei ist unberechenbar! Oh, Fuzzi, wo kannst du nur sein, wenn du nur wüsstest, wie lieb ich dich habe, wenn du... Oh, Fuzzi, da bist du ja. Oh, Fuzzi, was ist denn los? Oh, Fuzzi. Also, Joki, ich verstehe es einfach nicht. Erst war das Herz allerliebste Schätzchen ein Herz allerliebstes Schätzchen. Dann wurde es zu einem großen Monster und dann ein klitzekleines Monster. Und Papa Schlumpf sagt, dass das Herz allerliebste Schätzchen Asraele ist. Aber Asraele ist doch eine riesengroße Katze. Ich sag dir, Joki, ich bin vielleicht durcheinander. Bist du das mein Schätzchen? Ja? Na, was haben wir denn da? Asraele, sieh dich doch an. Was für eine wertlose Kreatur. Also, was hast du zu deiner Entschuldigung vorzubringen? Babyschlumpf, es ist von äußerster Wichtigkeit, dass du alles über die Tiere und die Pflanzen dieses Waldes lernst. Beispielsweise dieses Blatt. Das gehört ganz offensichtlich zur Familie der Arboretus. Und da drüben, schau nur, das sind zwei besonders hübsche Exemplare der gestreiften Rodentia-Eichhörnchen. Ach, Baby, es gibt nichts Schöneres als die Natur. Ich brauche dir wohl nicht erst zu sagen, dass ich alles, aber auch alles in diesem Wald identifizieren kann. Das hier zum Beispiel ist, ähm, wie soll ich sagen, äh, das ist vielleicht peinlich. Ich hab nicht die leiseste Ahnung, was für ein Baum das ist. Ähm, könnte ein Nadelbaum sein, vielleicht ein Tannenbaum? Ja, ein Tannenbaum, zweifeln uns. Und was für einer, findest du nicht auch Babyschlumpf? Babyschlumpf, wo bist du? Hä? Hä? Ah, ah, ah! Ein Monster! Das ist ein Monster! Ah, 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 ah! Lassen Sie Babyschlumpf sofort runter. Wie riesiges Monster! Ah, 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 ah! Ich warne Sie, wenn ich richtig zornig werde, dann puste ich Sie um. Mö? Ah, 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 ah! Jetzt bist du zu weit gegangen, nun werde ich aber langsam wirklich böse. Ah, ah, ah! Ah, keine Angst, Baby, der große Schlaubyschlumpf hat alles, äh, bestens unter Kontrolle. Ähm, jetzt wirst du nämlich meine Geheimwaffe kennenlernen. Ah, ah, ah! Babyschlumpf, Babyschlumpf, Hilfe! Babyschlumpf, Babyschlumpf, ein Monster! Ich hasse Monster! Hey, was ist denn los, Schlaubi? Wehe, wenn du mich umsonst aufgeweckt hast, Harmonie. Es war furchtbar, wir wurden von einem riesigen Monster überfallen. Oh! Es war gigantisch, es war grauenvoll. Ich habe mit ihm gekämpft, ich habe es in die Ecke getrieben, ich habe ihm in die Augen gesehen und dann... Augenblick mal, wo ist Babyschlumpf? Äh, darauf komme ich gleich noch. Ähm, äh, sagen wir mal, das Monster hat Babyschlumpf irgendwie mitgenommen. Hast du den kleinen Hosenmatz etwa allein gelassen? Aber Hefti, das Monster war so groß und pustarrig. Glaub ich, du solltest dich was schämen. Glaub ich, du solltest dich was schämen. Schäme dich, du bist ein Zweigling. Hört's auf zu schreiten, ich bitte euch, wir müssen etwas unternehmen. Harmonie, Blas, Alarm! Alarm! Oh, bravo! Bravo! Pyramis! Pyramis! Du blöder Idiot, wo bist du? Pyramis? Pyramis! Ah, hier steckst du, Pyramis. Warum läufst du bloß immer wieder weg? Jetzt kommen wir zu spät zur Vorstellung auf laut Balthasar Schuss. Wie kannst du es nur wagen? Nicht, Angelo. Wie oft muss ich es dir noch sagen, man behandelt dein Tier liebevoll. Nicht mit Gewalt. Aber Mario, ich wollte doch nur... Geh zurück zum Zirkus, ich mach das mit Pyramis allein. Ist ja gut, ist ja gut. Es tut mir leid, Pyramis. Angelo ist jung, er muss noch viel lernen. Komm mit. Wir haben zu arbeiten. Beeilt euch, meine kleinen Schlümpfe. Ich kann nicht fassen, dass du so ein Feigling bist. Aber Hefti, das Monster hat eine lange spitze Zähne und knallrote Augen und Füße so groß wie... Es ist mir schlumpfig, na wie groß die Füße dieses Monsters sind. Denn wenn ich es zu fassen kriege, dann... Ich hab wieder mal ein bisschen zu lange nach oben geguckt. Komm, Klampsi, ich helfe dir beim Aufstehen. Hm, das ist sehr seltsam. Es scheint der Fußabdruck eines riesengroßen Tieres zu sein. Aber Papa Schlumpf, kein Tier in diesem Wald hat so große Füße. Der Fußabdruck des Monsters! Keine Angst, Schlau, wir beschützen dich. Erstaunlich. Sieht eigentlich aus wie... Na, Baby. Oh, Baby Schlumpf, da bist du ja. Oh ja, Donnerschlumpf. Papa Schlumpf, komm schnell, guck dir das an. Das Monster! Das ist kein Monster, Schlaubi, das ist ein Zirkuselefant. Ach ja, natürlich. Ich wusste doch, das ist ein Zirkus, ein Ele... Ja, aber ist das nicht vielleicht doch ein bisschen zu groß für einen Elefanten? Papa Schlumpf, was ist ein Zirkus? Ein großes Zelt, in dem Akrobaten, Clowns und Tiere Kunststücke vorführen. Oh je, was hat Baby denn? Anscheinend haben sich der Elefant und Baby Schlumpf angefreundet und Freunde trennen sich nun mal nicht gern. Ich hasse sich trennen. Wir könnten doch selbst einen Zirkus aufmachen. Ein Zirkus für Baby Schlumpf. Ja, das wird den Hosenmatz aufreitern. Oh toll, das wird ein Spaß. Juhu, ich will Zirkusclown sein. Ich hasse Zirkusclowns. Und ich Zirkusmusikant. Ach, ich hasse erst recht, Zirkusmusikant. Okay, Fami, Schlumpf es rauf. Hau, ruck, hau, ruck, hau, ruck, hau, ruck, hau, ruck. Steh das Zirkusclown. Wow, ja, bravo. Mon paté, mein Meisterwerk ist schon fertig. Ho, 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 ach, bin ich nicht ein wunderschöner Clown? Hm, ha, ha, mein Drahtseilakt wird der absolute Höhepunkt. Das sieht vielleicht schlumpfig aus, Hefti, als würdest du in der Luft laufen. Ach, da ist doch nichts dabei, Traumi. Dazu braucht man nur eine gute Balance, sehr viel Kraft und sehr viel Mut. Nein, Zwirni, dieser Hut ist auch nicht gut genug. Als Zirkusdirektor brauche ich was Größeres, was Höheres. Etwas, das mich aus der gewöhnlichen Menge heraushebt, verstehst du? Na schön, Schlaubi Schlumpf, einen Hut habe ich noch. Da, da soll ein Hut sein? Hau mal drauf. Ja, genau so einen Hut habe ich mir vorgestellt. So, alles fertig. Na, Handy, was ist das denn? Das ist eine Kanone, Papa Schlumpf. Ich habe sie für das große Finale gebaut. Jetzt brauche ich nur noch einen richtig mutigen Schlumpf, der sich als Kanonenkugel zur Verfügung stellt. Wie funktioniert denn das? Mit dieser Kurbel kann man die Kanone rauf und runter drehen. Mit dieser Kurbel stellt man die Reichweiche ein. Eine Umdrehung entspricht fünf Meter Entfernung. Dann betätigt man diesen Hebel und schon fliegt die schlumpfliche Kanonenkugel durch die Luft. Ich brauche viel mehr Ellenbogenfreiheit, Zwirny. Und die Hosen sitzen auch noch nicht. Und vergiss nicht, die Ärmel müssen gleich lang sein. Und den Kragen möchte ich auch noch irgendwie geändert haben, klar? Also ehrlich, manche Schlümpfer haben leider kein bisschen Geduld. Hopla! Hilfe! Aha, ging gerade noch mal gut. Oh nein! Schlumpf noch mal. Das ist vielleicht ein komisches Gefühl. Ich glaube mir, mir wird schlecht. Holt mich runter! Ich kann nicht hinsiehen. Aus dem Weg! Oh nein! Schlaub ich, Schlumpf! Pass bloß auf, wenn ich dich erwische, du! Siehst du, Baby Schlumpf? Das ist unser erster Zirkus. Höre, reinspaziert, höre, reinspaziert! Hier sehen Sie das größte Radieschen der Welt! Treten Sie näher, meine Schlümpfe! Küssen Sie die schönste Schlümpf in der Welt! Ah, danke Schlumpfhine, für mich ist ein Traum wahr geworden. Das war aber lieb von dir. Hallo Beauty, möchtest du auch mal einen richtig schönen Schlumpf küssen? Aber sicher möchte ich das. Es hat sich gelohnt, dafür Schlange zu stehen. Tretet näher, Schlümpfe! Hier habt ihr die Gelegenheit, Muffi baden gehen zu lassen. Ich hasse es, baden zu gehen. Ihr nehmt einen Ball, zielt auf die Mitte und schon geht Muffi baden. Ich probier's mal! Hä? Baby Schlumpf, das auch färfen. Ich hasse Platz! Besonders stolz darauf bin ich, euch jetzt die schönsten und aufregendsten Zirkusnummern der Welt zeigen zu können. Ich persönlich habe die Künstler ausgesucht und wenn ich mal so sagen darf, dann habe ich... Also wie gesagt, die Vorstellung geht weiter. Als nächstes seht ihr... Ich sagte, als nächstes seht ihr... Fauli Schlumpf, wach auf! Also, was? Mach den Spot an! Äh, Entschuldigung, Glaube. Ja, ja. Als nächstes seht ihr die gewagteste, gefährlichste Zirkusnummer, die jemals gezeigt wurde. Ich persönlich bin der Auffassung und das ist ja auch das, was zählt. Ach, schlau wie Schlumpf! Wie ich schon sagte, nett der Tierbändige. Hefti, als nächstes kommt deine Nummer. Ähm, jetzt noch nicht, Schlaubi. Lass erst mal Joki und Klam sie. Na schön, Hefti. Aber danach bist du dran. Ähm, da bin ich mir gar nicht so sicher. Oh nein! Äh, jetzt wird mir schon vom bloßen Hinsehen schlecht. Und jetzt! Ähm, ich sagte, und jetzt! Fauli Schlumpf, wach auf! Ähm, und jetzt seht ihr die witzigste Nummer unseres Programms. Also, diese Schlümpfe bringen mich wirklich zum Lachen. Gerade vor ein paar Tagen habe ich gesagt... Na schön, na schön. Ich mach ja weiter. Bitte Applaus für die Jean-Lie und den Schlumpfinis! Ja! Oh, ich hasse das! Papa Schlumpf! Was ist denn heftig? Kann ich nicht mal sprechen? Bleib schön hier, Baby Schlumpf. Ich bin gleich wieder da. Für das große Finale muss ich es aber höher gucken. So, das hätten wir. So kann ich Fauli als Kanonenkugel gut ins Netz schießen. Besser, ich seh noch mal nach, ob mit dem Netz alles klar geht. Was ist denn los, Hefti? Ähm, ich habe Angst vor der Höhe, Papa Schlumpf. Als ich heute an diesem Baum hing, war mir ganz schwindelig und jetzt habe ich Angst, aufs Seil zu gehen. Ich, ich bin ein Feigling, Papa Schlumpf. Aber nicht doch, Hefti. Jeder hat vor irgendetwas Angst. Deshalb brauchst du dich nicht zu schämen. Aber früher konnte ich auf dem Hochseil laufen und es war kein Problem. Dann solltest du mal darüber nachdenken, ob es einen Grund für deine Angst gibt. Hab ein bisschen Selbstvertrauen, Hefti. Du hast recht, Papa Schlumpf. Ich bin mutig und ich bin stark und darf Baby nicht enttäuschen. Also dann, dann mal los. Armer Hefti. Hoffentlich schafft er es auch. Ich hatte mehr erwartet. Aber das ist eine von Pyramis besten Nummern, Lord Balthasar. Du hast von Weltklassenummern gesprochen und nicht von einem blöden Elefanten. Tut mir leid, Lord Balthasar, aber er... Hast du gehört? Lord Balthasar hat wirklich recht, mein Lieber. Du bist einfach zu blöd. Aua! Nein, nicht Pyramis! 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 Bring das Biest weg! Bring es sofort weg! Ja, ja, Lord Balthasar! Get the Pyramis an Schloss, door! Morgen früh seid ihr verschwunden oder ihr lernt mein Schlossgrabenmonster kennen! Raus, raus! Es ist mir eine ganz besondere Ehre, jetzt unseren Hochseil Hefti anzukündigen! Ich darf nicht vergessen, was Papa Schlumpf gesagt hat. Ich muss Selbstvertrauen haben. Oh, ich hab's gewusst, mir wird schon wieder schwindelig. Traumi, hast du Baby Schlumpf gesehen? Nein, Papa Schlumpf hab ich nicht. Aber ich habe Baby doch gesagt, hier zu warten. Was ist Hefti bloß für ein mutiger Schlumpf? Er balanciert sogar mit geschlossenen Augen. Oh nein! Drei Umdrehungen reichen für das große Finale. Ich muss sicher sein, dass die Reichweite fürs Finale stimmt. Komm, wir stellen die Kanone fürs große Finale ganz hoch ein. Ja, das wird eine schöne Überraschung. Ups! Papa Schlumpf! Hilfe! Hey, pass doch auf! Wenn ich es nicht schesser wüsste, würde ich sagen, mit Hefti stimmt das nicht. Du hast ganz recht, Schlauwi. Und nun sagt die nächste Nummer an. Feiert die Schlumpfkanonenkugel! Wartet nochmal, Schlumpf! Ich muss es mir erstmal nochmal überlegen! Oh! Großer Schlumpf! Das ist Baby Schlumpf! Auf Warnheit! Komm zurück, Baby Schlumpf! Komm zurück! Ah! Schon wieder der Elefant! Kriegt's nicht so blöd rum, das ist doch nur ein Schlumpf, Baby. Ja, ein Babyschlumpf. Ein Babyschlumpf. Wenn Babyschlumpf mit einer Geschwindigkeit von 100 Meilen geflogen ist und die Kanone auf 45 Grad eingestellt war... Bitte beeil dich, du Papaschlumpf. Wo ist der Kleine nur gelandet? Das sieht aber gar nicht gut aus. Nach meinen Berechnungen ist Babyschlumpf auf Balthasars Schloss gelandet. Schnell, meine kleinen Schlümpfe, wir müssen Baby retten. Nicht auszudenken, was Balthasar dem Kleinen alles antun könnte. Tja, ein Babyschlumpf. Ich hätte nie zu träumen gewagt, dass es so etwas überhaupt gibt. Denn mit einem Babyschlumpf kann ich Experimente machen wie niemals zuvor. Und ein Experiment ist noch teuflischer und gemeiner als das andere. Beeilte euch, meine kleinen Schlümpfe, und seid leise. Da! Was ist los? Sei still, du Idiot. Wenn du laut Balthasar andauern störst, verfüttert er uns an das Burggrabenmonster. Wir dürfen das Burggrabenmonster nicht wecken. Kommt, meine kleinen Schlümpfe, schnell! Lange wirst du es bestimmt nicht mehr machen. Was sollen wir jetzt bloß tun? Es gibt nur eine Möglichkeit. Irgendjemand muss auf das Seil klettern und vorsichtig zu dem Kronleuchter balancieren, der über Baby hängt. Dann könnte er sich einfach herunterlassen, Baby schnappen und wieder hochklettern. Hefti, für diesen Job bist du genau der Richtige. Ähm, ich, ich, nein, ich weiß nicht. Hefti, du bist der einzige Schlumpf, der auf einem Hochseil laufen kann. Jetzt kommt's drauf an. Du wirst gleich ein schön heißes Bad nehmen, mein Kleiner. Beeil dich, Hefti, beeil dich. Hefti, du bist unsere einzige Hoffnung. Aber Papa Schlumpf, ich weiß doch noch gar nicht. Hefti Schlumpf, du hast doch nicht etwa Angst, oder? Wer ich? Angst? Ha, ich und Angst. Gib mir das Seil her. Hab doch Selbstvertrauen, Hefti. Ich sehe einfach nicht nach unten. Mit diesen Experimenten werde ich mich zu ganz neuen Höhen aufschwingen. Hat er gesagt, Höhen? Nein. Was? Noch ein Schlumpf? Ah, dann muss es dir noch mehr Schlumpfeindringlinge geben. Such die Rabe. Lauf, meine kleine Schlumpf. Nein. Nein. Oh ja, jetzt habe ich noch mehr Schlümpfe zum Experimentieren. Um dich werde ich mich später kümmern, mein Kleiner. Hör auf, so einen Lärm zu machen, du blöder Fettlos. Aus euch mache ich erst einmal Gold. Dann werde ich mir den kleinen Babyschlumpf herunterholen. Ihn backen und zu Puder zerstampfen. Zu Babypuder. Was? Der Elefant ist wohl fällig wild geworden. Halt, halt, halt. Oh! Lauf, meine Güte! Ich möchte nicht ruhig. Hilfe, lass mich los. Hilfe! Er wollte sich doch zu ganz neuen Höhen aufschwingen. Ach, du großer Schlumpf. Baby, nein! Schreck, lass nach. Hey, du Elefant! Heg mich schnell da hoch. Komm! Ja! Also, Hefti, du warst einfach großartig. Oh, nicht der Rede wert. Aber das war doch furchtbar hoch. Ja, ganz recht. Stimmt genau. Und du hattest überhaupt keine Angst. Hey, lasst uns abhauen, bevor bald, dass er wiederkommt. Oh! Oh! Hefti, Schlumpf. Ich weiß genau, was du empfunden hast. Angst. Ich hatte es früher auch schon mal mit der Angst zu tun. Aber im Leben eines jeden Schlumpfes kommt der Tag, an dem man sich dieser Angst stellen und ihr ins Auge blicken muss. Ganz egal, wie groß diese Angst auch sein mag. Ganz egal. Halt doch den Mund, Schlaubi. Ich bin froh, dass du wieder bei uns im Zirkus bist, Pyramis. Ich habe Angelo entlassen. Ein neuer Helfer lässt sich schnell finden. Aber ein so talentierter Elefant wie du ist nicht so leicht zu ersetzen. Auf Wiedersehen, Pyramis. Er war sehr tapfer, unser Elefant. Waaah! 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 Oh nein, nicht schon wieder. Ganz ruhig, Baby. Auch wenn ein Freund dich verlassen muss, er bleibt doch immer in deiner Erinnerung. Waaah! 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 Papa Schlumpf, was sollen wir denn jetzt tun? Wir tun das, was wir vorher auch getan haben. Wir machen ganz einfach mit unserem Schlumpfzirkus für Baby Schlumpf weiter. Waaah! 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 Ich hasse Applaus. Aber Zirkus ist was anderes. Oh ja, Asrail, jetzt ist mir für die Schlümpfe endlich etwas ganz Besonderes eingefallen. Eine entzückentödliche Krankheit. Man nennt sie den Hüpf-Husten. Diese Krankheit wird die Schlümpfe unkontrollierbar hüpfen und husten lassen wie einen Haufen kleiner blauer Frösche. Nun ja, und Schlümpfe, die durch die Gegend hüpfen und husten, kann man natürlich ganz leicht fangen. Und jetzt noch die letzten Zutaten. Zwei Hasenhaare, Springbohnen und drei Gramm Hopfen. Ach, Asrail, ist es nicht amüsant, dass die Krankheit diese widerliche stinkende Pest vernichtet? Wie ein Hauch im Morgenwind auf sie niederschweben wird. In kürzester Zeit werden alle Schlümpfe in meine Falle gehüpft sein. Na los doch, Freunde, jetzt seid ihr dran. Schau doch mal. Babyschlumpf möchte anscheinend auch gern Schlumpffrosch spielen. Ja, es wird nicht mehr lange dauern, dann kann Babyschlumpf genauso hüpfen wie wir. Oh je, irgendwas stimmt mit Baby nicht. Hey, Baby hat sich doch hoffentlich nicht erkältet. Also so eine Erkältung habe ich noch nie gesehen. Ach du armes Kleines, wir müssen dich sofort zu Papa Schlumpf bringen. Es hustet und hüpft dabei. Das ist ja eine eigenartige Erkältung. Baby, komm zurück. Baby Schlumpf, wo willst du hin? Komm zurück. Hey, Toulousey, Beauty, halt das Baby auf. Toulousey, guck da. Notre Dame des Fleurs. Voila, ich habe gefangen das üpfende Baby. Vichys weiß, das Baby ist entkommen. Ich fange den kleinen Schreihals. Ha, ich habe ihn. Hoffentlich geht es unserem Baby bald wieder besser. Keine Sorge, Beauty, Papa Schlumpf wird schon ein Mittel finden. Ein geschultes Ohr, hört das doch sofort. Baby hat entweder eine leichte Foschisipovir oder einen Anfall von Springilitis. Das glaube ich nicht, Schlauvi. Ich, äh, also ich eigentlich auch nicht, Papa Schlumpf. Es war nur der Versuch, den anderen Schlümpfen die Sorge um Baby zu nehmen. Baby Schlumpf hat leider eine sehr schwere Krankheit. Wie heißt sie denn, Papa Schlumpf? Es ist eine seltene und oft tödliche Krankheit, Hüpfhusten genannt. Oh nein, der Hüpfhusten. Und was kann man dagegen tun? Drei Dinge brauchen wir, um Baby zu heilen. Und wie wäre Papa Schlumpf? Als erstes brauchen wir Penicillium, Schlamm aus den Schlamminen. Den besorge ich natürlich, Papa Schlumpf. Gut, Schürfi Schlumpf. Und du, Handy, musst ein Reagenzglas mit Dampf aus der Dämonenquelle holen. Ist so gut wie erledigt, Papa Schlumpf. Das Wichtigste für die Medizin jedoch ist die Schwanzfeder eines hüpfenden Storches. Hefti, ich möchte... Bin schon auf dem Weg, Papa Schlumpf. Äh, wo findet man denn sowas? Auf dem bösen Berg. Dem bösen Berg? Diese Karte wird euch den Weg zeigen. Da ich ein außergewöhnlich guter Landkartenleser bin, werde ich Schlaubi Schlumpf Heftis Bergsteigergruppe anführen. Gut, Schlaubi, ich bleibe hier und sorge dafür, dass sich die Seuche nicht weiter ausbreitet. Aber wir müssen das Mittel noch vor Sonnenuntergang haben. Sonst werden wir uns alle an der Krankheit anstecken. Noch höre ich keinen einzigen Hust, Asriel, aber es wird nicht mehr lange dauern. Viel Glück, meine kleinen Schlümpfe, und seid schön vorsichtig. Aber klar, Papa Schlumpf. Noch niemals war ein Schlumpf wie auf dem bösen Berg. Mach dir keine Sorgen, Hefti. Es kann uns überhaupt nichts passieren, weil ich, Schlaubi Schlumpf, der Leiter dieser Expedition bin. Wenn du das sagst, muss es ja stimmen. Klamsi! Oh, hallo, Schlaubi, Hefti, Naturie. Was zum Teufel hast du denn hier verloren? Ich will Baby doch auch helfen. Nun sei doch nicht töricht, Klamsi. Bergsteiger müssen gut zu Fuß sein und beweglich. Du bist toll, Patschig. Ah, stimmt ja, das hatte ich ganz vergessen. Du gehst besser wieder ins Dorf zurück. Ah, na gut, Schlaubi. Also, ich verstehe das nicht. Manche Schlümpfe kennen aber auch gar nicht ihre Grenzen. Und kein Schlumpf heißt das besser als du, nicht, Schlaubi? Los, auf geht's! Klamsi, Klamsi, Klamsi! Wie sollen wir die Feder vom hüpfenden Storch besorgen, wenn du uns immer aufhältst? Wenn Papa Schlumpf deine Hilfe gewollt hätte, hätte er dich zu den Dämonenquellen oder den Schlamminen geschickt. Aber nicht auch, Klamsi. Deswegen musst du dich doch nicht gleich derart echauffieren. Fangen Sie, Asrael, fangen Sie! Lass Sie nicht entkommen, du räudiges Mistvieh! Jetzt sind wir in der Falle. Was nun? Ah, da kommt ja unser Führer. Fragen wir doch ihn. Hilfe! Ich hab ihn! Nun fahre doch diesen... Schaut mal, wir haben kostbare Zeit verloren. Nur nicht aufgeben, Hefti, wir schaffen das schon. Aua! Aua! Ach, Sie sind entkommen, Asrael! Was soll's? Ein paar Schlümpfe haben sich sicher schon mit dem Husten angesteckt. Sonst wären Sie ja nicht auf dem Weg zum bösen Berg. Autsch! Also gut, sollen Sie sich doch Ihre Feder holen. Wir können Sie immer noch bei der Schlammmine schnappen. Oh, weia! Hoffentlich ist Ihnen nichts passiert. Ach, herrje! Sie haben die Karte verloren. Jetzt werden Sie den hüpfenden Storch niemals finden. Äh, ich bring die Karte lieber zu Papa Schlumpf. Äh, äh, aber, aber Schlaubi braucht sie doch. Äh, aber, aber Schlaubi wird sauer, wenn ich ihm wieder folge. Äh, äh, aber, aber, aber Papa Schlumpf wäre sauer, wenn ich, wenn ich... Unser armes Baby wird immer schwächer, Poeti. Wir brauchen das Mittel ganz dringend. Das Baby war noch ganz gesund, bevor es kam, so auf den... Oh, yeah! Das ist er ja, der böse Berg. Ich hab doch gesagt, ich will ihn finden. Den Berg zu finden ist eine Sache. Rauf zu klettern eine andere. Keine Sorge, Hefti, die Berge sind doch unsere Freunde. Der sieht aber nicht besonders freundlich aus. Mir ist es aber ganz schön gruselig. Oh, lass uns schnell unseren Dampf holen und ein Nichts wie weg hier. Ah, ich hasse Dampf. Da müssen sie sein, die Schlamminen. Das ist mein schönstes, um der Tage zu schürfen. Noch mehr Schlumpfspuren, Azrael. Sie sind da drin, gefangen. Papa Schlumpf hat gesagt, wir müssten erst den Wiegenfels finden und dann sollten wir der Karte folgen. Oh, feier. Auf den Berg schaff ich es nie und nimmer. Aber Schlaumi braucht doch die Karte, um den hüpfenden Storch zu finden. Ich muss es versuchen. Ich muss es nochmal versuchen. C'est la vie. Das wird meine schönste. Aber auch meine letzte Meisterwerk werden. Nicht doch, Toulouse. Die Expeditionen haben noch einen halben Tag, um die Essenzen für die Medizin herzubringen. Ah oui, Papa Schlumpf. Aber, aber, Ich glaube, jetzt habe ich auch den Hüpf. Erstaunlich. Das sind die, die Dämonenquellen. Schnell den Dampf holen und zurück nach Hause. Ich würde ja gern wissen, warum man diesen Ort Dämonenquellen nennt. Ich will es überhaupt nicht wissen. Jetzt drödel hier nicht rum. Ich hasse den Mundquellen. Oh, Evine. Wir sind umzingelt. Oh, Handy. Wenn wir es nicht schaffen, den Dampf ins Dorf zu bringen, wird Baby nie wieder gesund werden. Lass ihn nicht weghüpfen, Tauti. Festhalten. Oh, fuck, rumbl. Ins Bett mit ihm, aber sofort. Hier, Papa Schlumpf. Ich hoffe, diese kleine Überraschung heitert dich etwas auf. Dank dir, Jokey, aber jetzt nicht. Aber Pa, Pa. Tschüss. Das ist der Wiegenfels, wie Papa Schlumpf gesagt hat. Zeit für euren Bergführer, Papa Schlumpfs Karte zu lesen. Würdest du sie bitte mal aus meinem Rucksack nehmen, Hefti? Schlaubi, die Karte ist weg. Dann habe ich sie auf der Flucht verloren. Wie finden wir denn jetzt das Nest vom hüpfenden Storch? Oh, jetzt reicht es mir aber langsam. Ihr braucht euch nicht zu sorgen, meine Freunde. Ich, Schlaubi Schlumpf, habe diese Karte natürlich in meinem Gedächtnis gespeichert. Erst gehen wir drei Schritte vorwärts, dann zwei Schritte nach rechts und dann abwärts. Schlaubi! Festhalten, Naturli! Raus! Bistisch, Schlaubi! Du hast deine Karte verloren! Es ist hier drin ja so dunkel, ich kann dich kaum sehen. Pewdie, du solltest dir um Babysorgen machen und nicht um dein Aussehen. Es kann nicht mehr weit sein. Meine Fresse, da ist es. Wow, das sieht ja abscheulich aus. Baba Schlumpf sagt, dieser Schlang heilt beinahe alles. Hauptsache er heilt den Hüpfwusten. Sie versuchen also, den Hüpfwusten zu heilen. Nee. Das werde ich nicht zulassen. Wenn dieser Felsbock auf Sie da auffällt, werden Sie Ihren albernen Plan wohl aufgeben müssen. Sehr schwer, dieser Felsbock. Es hilft nichts, Pewdie, wir brauchen diesen Schlang, um die Medizin gegen den Hüpfwusten herzustellen. Ich finde ihn aber immer noch grässlich. Aha, das ist doch schön. Jetzt geht's los, Asreie. Oh, aufpassen. Ich schaff's, ich schaff's, ich schaff's. Ich hab noch nie im Leben eine Schacht schreien hören. Nur noch ein paar Stunden bis zum Sonnenuntergang, wir müssen uns beeilen. Da ist die Klippe. Und da der hüpfende Storch. Ja, wir müssen über ihn hinwegklettern und dann einen Schlumpf in sein Nest runterlassen. Ich bin heute schon genug runtergelassen worden, ohne mich. Oh, Hefti, bitte, lass mich das machen. Tut mir leid, Klamsi, aber Naturi ist wohl besser geeignet. So ist es. Aber Schlumpf hat doch gesagt, Naturi ist der einzige Schlumpf, der den Storch bitten kann, uns eine seiner Federn zu überlassen. Die Schlümpfe in der Schlammine haben doch nur Glück gehabt, Asreie. Dafür müssen eben jetzt die anderen daran glauben. Sieh mal einer an, es scheint, als bräuchten wir überhaupt keinen Finger zu rühren. Oh, Asreie, das verspricht ein großartiges Schauspiel zu werden. Ach, das kitzelt. Diese dampfte Mund sind ja ganz grauenhaft. Vielleicht sind sie doch nicht so grauenhaft, wie ich dachte. Jetzt aber los, wir können immer noch vor Sonnenuntergang zu Hause sein. Baby, komm zurück. Bringt alle Schlümpfe, die den Hüpf-Husten haben, in mein Haus. Ja, Papa Schlumpf. Papa Schlumpf, wir haben den Schlumpf. Baby, warte doch mal. Haha, ich hab Baby gefangen, Papa Schlumpf. Gut gemacht, Schürfie. Und ihr habt den Penicilliumschlamm? Hier ist er, Papa Schlumpf. Gut, gut. Hoffentlich kommen die anderen rechtzeitig zurück. Unser gefiedertes Freund ist noch da. Gut, Schlaubi und ich werden dich abseilen. Alles klar, ich bin so weit. Hey, Hefti, ich würde gern helfen. Äh, hier, Klamsi, binde doch mal das Seil um, Naturi. Oh, natürlich, Hefti. Klamsi! Oh, der arme Klamsi, wenn ich ihn doch nur zu Lebzeiten besser behandelt hätte. Wenn ich doch nur nicht so gemein zu ihm gewesen wäre und ihn andauernd einen tollpatschigen Unge... Alles in Ordnung. Höh? Alles in Ordnung? Hä? Tag, mein Vögelchen. Ah! Jetzt hör mal zu. Du kommst sofort wieder hier nach oben, du tollpatschiger Unge... Oh, nein! Oh, Feuer! Hey, lass ihn los, Storch! Nein! Nein, bloß nicht! Nicht loslassen! Bitte bring ihn wieder zurück! Oh, der arme Klamsi, jetzt können wir unser Dorf nicht vor dem Hüpf-Fusten retten. Was können wir denn jetzt noch unter, unter, unter... Oh, nein! Ah, ah, ah! Oh! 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 Oh, Feuer! Das war aber knapp! Ah! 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 Und ich dachte schon, das ist das Ende! Es ist das Ende! Ah! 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 Jemini, es ist so aus, als ob alle Schlümpfe im Dorf den Hüpf-Fusten haben! Ich hasse den Hüpf-Fusten! Ich hasse... Ist dir was passiert, Muffi? Ich hasse Tirelli, Tirelli! Komm schon, Schlumpfine, vielleicht ist es ja noch nicht zu spät! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Ach, Papa Schlumpf, ist es zu spät! Na ja, Schlumpfine, ohne die Feder des hüpfenden Storches kann die Medizin nicht wirken! Ach, Herrjee! Oh! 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 Sie ist vom Winde verweht! Erstaunlich! Schlumpfine! Komm zurück! Oh! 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 Papa, ich... Papa, ich... Womit, sie ist weggeflogen. Vielleicht dreht sich der Wind. Und was machen wir jetzt, Papa Schlumpf? Folgt mir. Raus schaffe ich den Berg ja wohl nicht. Höchstens runter. Oh, weia, ich hoffe ja nur, dass ich... Wenn ich wenigstens was zu essen hätte. Bergbeeren! Hey, scheint ja mein Glückstag zu sein. Das schmeckte richtig gut. Ach, da ist ja wieder der Storch. Oh je. Hast du Probleme, Vögelchen? Nur keine Bange. Ich helf dir. Oh, weia. Hallo, Kätzchen. Ja, jetzt geht das wieder los. Ach, was für ein schlimmer Tag. Wenn ich doch wenigstens davon träumen könnte, die Schlumpfalen für alle mal zu fangen. Hey, Assail, hast du das gehört? Eine Schlumpfine, die fliegt. Oder ist das alles etwa nur ein Traum? Ach, ich will dir ja direkt auf Gargames Haus zu. Ich träume nicht. Sie fliegt genau in meine Richtung. Dann wird ja heute doch noch alles gut. Oh je, wie soll ich bloß wieder nach unten kommen? Hierher geflogen. Ach, Gargames! Ja, hier ist die Einflugschneise. Ja, oh verdammt. Komm zurück, du blauer Mistkäfer. Ja, aua. Oh, oh. Ich schwebe ja ins Dorf zurück. Ach, herrje. Schlamm zu kochen ist nicht gerade meine Lieblingsbeschäftigung. Aber irgendjemand muss es ja machen. Ich mache am besten gleich genügend fürs nächste Jahr mit. Puh. Ich kriege dich. Und wenn es das Letzte ist, was ich... Nun muss ich das Schreckliche zu euch... Nur noch abliefern, also gut. Du meine Güte, das ist ja wieder stark geworden. So, bloß weg damit. Auf Limmerwiedersehen. Wie bin ich bloß hierher gekommen? Sie kommt wieder zurück, meine kleinen Schlümpfe. Alle Schlümpfe stillhalten. Ich hab sie. Geh mir. Hefti, komm zurück. Hefti, komm zurück. Ah, Hefti. Wir hatten schon die Hoffnung verloren. Hallo Jungs, wir haben den Schlamm und auch den Dampf. Alles, was wir jetzt noch brauchen ist. Tut mir leid, Papa Schlumpf. Wir... Wir haben versagt. Wir haben es nicht geschafft, die Feder zu besorgen. Aha. Und obendrein ist uns Klamsi verloren gegangen. Klamsi? Ich war so beschäftigt. Ich hab gar nicht gemerkt, dass er weg ist. Was ist passiert? Wir hatten deine Landkarte verloren. Klamsi fand sie und der tapfere kleine Kerl ist uns gefolgt. Und dann fiel einer Storchnest und der Storch ist glatt mit ihm nach vorn geflogen. Ah, Papa Schlumpf. Wir werden den Augen, Klamsi, niemals wieder so... Grüß dich, Schlami. Hallo. Hier ist die Feder, Papa Schlumpf. Hey! Anständig von dir, dass du ihm die Karte hinterhergetragen hast, Klamsi. Aber wie hast du den hüpfenden Storch dazu gebracht, dich nach Hause zu bringen? Wir haben uns sehr gut verstanden, Papa Schlumpf. Haha, sieh mal einer an. So, hiermit ist die Medizin gegen den Hüpfhusten fertig. Und die müssen wir jetzt trinken? Naja, nicht direkt. Eigentlich nicht. So, alle Schlümpfe, die den Hüpfhusten hatten, sind kuriert. Autsch! Und die Impfung wird dafür sorgen, dass die anderen Schlümpfe sich nicht anstecken. Autsch! Wir sind alle stolz auf dich, Klamsi. Wenn du den hüpfenden Storch nicht überredet, hättest du uns eine seiner Federn zu überlassen. Naja, dann... Autsch! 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 Wer als letzter an Wasser ist, muss einen schlumpfen. Nichts ist so schön wie ein altmodischer Schlumpf im Juli, ach ja. Willst du mit dir verstecken spielen, Baby-Schlumpf? Ah, ah, ah! Ja, das ist ja toll. Also du versteckst dich und ich versuch, den zu finden. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben... Möchtest du einen gerösteten Kastralenkuchen-Papa-Schlumpf? Ja, gern, wenn es dir nichts ausmacht. Großmaul riecht Essen! Oh Mann, Großmaul! Großmaul ist sehr hungrig! Bereichen euch schon so schnell weg hier! Essen riecht gut! Hey, bring Essen zurück! Großmaul will das Essen haben! Großmaul will das Essen! Essen hier! Europa! Pa-pa! Äh, 19, 20! Ich komme Baby-Schlumpf, alle weg von Schikому. Wo sind sie alle hin? Ah, hast du vielleicht tollen Rosen? Hör mal! Was ist das? Ich weiß nicht. Lass uns nachsehen. Nein, Wormbeer, wie oft habe ich dir schon gesagt, du sollst deiner Neugierde nicht immer nachgeben, das ist nicht gut. Das hat bisher immer nur Ärger gebracht. Nun gut, ein kleiner Brück könnte ja nicht schaden, mir nach. Oh, schaut! Ein Baby, ein Babyschlumpf! Oh, ein ganz bezauberndes Baby. Wer ist wohlkommen? Nimm, Bär, du bist noch zu jung, um diese Dinge zu erfahren. Woher kommt es denn, Holunderbär? Aus dem Schlumpfdorf natürlich, die Schlümpfe machen sich bestimmt schreckliche Sorgen. Nein, nein, nicht weinen, Kindchen. Die Pixies aus dem Weigengätzchental werden für dich sorgen, bis Papa Schlumpf kommt. Wenn wir nichts fangen, kriegen wir zum Armbrot unsere Weizen zu essen. Hey, was war das? Tja, ich weiß auch nicht, aber es klingt wie etwas, das wir fangen können. Ja, ja, ja. Es hat alles keinen Zweck. Seht ihr, Geißblattnäck, dann mag Babyschlumpf auch nicht. Ich kann euch sagen, was Babyschlumpf braucht. Ich weiß nicht, das ist wie auch mal halten. Was braucht Babyschlumpf denn, Holunderbär? Nur eine neue Windel. Eine neue Windel? Das soll lieber Brombeer machen. Brombeer, Liebling, holst du mir bitte ein weiches Weichenblatt? Mama, gern Holunderbär. Ja, komm hier. Die Mischte, es hat aufgehört. Keine Sorge, was immer es ist, wir finden es. Und wenn wir es gefunden haben, wird es bestimmt wieder anfangen zu schreien. Tut mir leid, Schlapp. So, das ist viel besser, nicht weil mein süßer kleiner Bonnetrotten. Schaut, das Baby lächelt. Ah, wie niedlich das kleine Baby. Hier, Flieder, halte du Baby doch mal ein Weilchen. Oh, du kostbares kleines Dingelchen. Ich möchte es auch mal halten, Flieder. Du gibst mir die Schumpf auf den Arm. Sei nicht so ein dummerchen, Himbeer, Schatz. Du bist doch selbst noch ein Baby. Das bin ich nicht. Nein, ich bin kein Baby mehr. Wirklich, Himbeer? Wie kindisch du dich benimmst. Vielleicht soll ich hier lieber auch eine Fallchenblattbinde besorgen. Ihr seid ganz gemein zu mir. Himbeer, warte. Also, ich muss schon sagen, ihr umgezogenen kleinen Pixies solltet euch was schicken. Es sind die Pixies. Attacken. Ja, ja, ja. Oh, oh je. Wie? Oh, nein. Ja, jetzt gibt es Schlammblase für euch keine Bangenwürfe. Wir haben es endlich geschafft, eure Fettleibigkeit. Alle sechs Pixies haben wir gefangen genommen. Ja, ja. So, so. Alle sechs. Yeah. Ja. Da haben wir Lufie und Primmel und Holunderbär und Brombeer, Flieder und natürlich kleinen Himbeer. Das ist niemals ein Pixie, ihr Vollidioten. Sag mal, ist das kein Pixie? Äh, na, äh, nein. Ei, was habt ihr Pixies da zu lachen? Ab in die Schleibühle mit ihnen. Bringt sie weg. Ab in die Schleibühle bringt sie weg. Ja, eure Wabbeligkeit Warte, lass den kleinen Blauen bei mir Ja, eure Großartigkeit Du bist ein amüsanter kleiner Kaulquapp Viel kurzweiliger als mein sogenannter Hofnarr Ja, wie schön, wenn es da jetzt noch hier mal was zu lachen gibt Es wird bald dunkel sein Warum suchen denn die Pixies noch nicht nach mir? Ja, ich bin zu groß, um mich vor der Dunkelheit zu fürchten Wenn mich doch niemand sucht, dann fliege ich eben wieder nach Hause Pixies, huhuhu, wo seid ihr denn? Oh, Farzenmonster haben sie gefangen Ich muss sie retten Schneller, ihr Pixies, viel schneller Ja, ja, ja Immer drehen, immer drehen Mensch, Papa Schlumpf, wie soll denn Baby über den Wassermonsterfluss gekommen sein? Das weiß ich auch nicht Aber das Weidenkätzchental ist der einzige Ort, an dem wir noch nicht gesucht haben Papa Schlumpf, da! Ein Schlumpf, unser Picknickkorb Oh, er ist aber leer Ich und Baby, wir haben Verstecken gespielt Vielleicht hatte Baby sich im Korb versteckt Das ist möglich, Klamsi Und die wacht sich Wenn die Pixies alle da drin sind, muss ich sie ganz alleine wieder rausholen Auweia, am besten ich rette zuerst meinen Babyschlumpf Schnell! Auweia, was war das? Ich wollte eigentlich nur das Pixietreffen, eure äußerste Rundheit, weil es gerade mit dem Baby abhaut Dann fangt sie doch Ich bin da, Junkie Das ist nicht Ist dem Baby nichts passiert? Ho, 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 ho Das ist mir Das Pixie ist doch da drunter, fangt es Jaaa Keine Angst, mein Kleiner Guck, Guck, Guck Die Borax beschützt sie vor dem ganzigen Pixie Hör auf, weil du mich bezieht Ich bin da, ich bin da Oh, Hör auf, Hör auf, Hör auf, er hat Oh Junge, Kitzelhischer Oh nein.. Nein, Nein tu das nicht Nein Willk,cion, GELE kiLE Ha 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 ha, leg doch, hör auf Nein Kille, Kille, Kille Hey, es ist gegen das Gesetze, ihn Tönig zu Kitzeln Dafür kannst du belarrt werden Oh, Ich halte das nicht aus Sagt dein Monster, sie soll bleiben, wo sie sind, sonst kürzlich weiter Bleibt zurück? Tut, was sie sagt Jawohl, lass die Pixies frei, oder? Kille, Kille, Kille Die Pixies kommt nicht in Frage Kille, Kille, Kille Kille, Kille, Kille Nicht mehr kitzeln, lass die Pixies frei Oh, Himbeer hat es geschafft Ja, aber wie wird sie nun aus der Höhle herauskommen? So, ich habe getan, was du verlangt hast, du kleines Blumenkind Jetzt schmeiß doch deine Feder weg Ich bin noch nicht ganz fertig mit dir Oh, was willst du denn noch? Schick! Habt ihr das gesehen? Wie wenig damenhaft Ich hätte wissen müssen, dass Himbeer den Ausweg war Erstaunt ihr, ein kräftiger Rückenwind, der gibt schließlich Auftrieb Geht es euch wirklich gut, eure unglaubliche Knorpeligkeit? Ja, mir geht es gut, Flack Ich werde euch schon wieder aufheitern, eure Korbulenz Was ist grün, tausend Pfund schwer und überdeckt von Warzen? Zwei fünfhundertpfündige Warzenmonster Oh, nie wieder werde ich lachen können Oh Mann, wäre das nicht toll, wenn wir auf die Pixies stoßen würden? Die könnten uns sicher bei der Suche nach Baby von großem Nutzen sein Oh, guckt mal, Lopin Und da kommen ja auch die anderen Pixies Und sie haben Baby Diese ekligen Warzenmonster hatten uns alle entführt Mit Ausnahme von klein Himbeer Himbeer war so kapver Sie hat uns aus den ekligen Pfoten dieser widerlichen Kreaturen befeuert Es tut mir leid, dass wir dich ausgelacht haben, kleine Ja, das war nicht besonders nett von uns Ach, ist doch schon vergessen Wenigstens konnten wir alle zusammen über den dicken Borax lachen Guck, guck, guck Eitel, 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 guck Was für ein marziges Geschäft Mein Schlupf, ich liebe den Herbst Sieh nur, Baby Schlupf Die fliegen in den Süden, um zu überwintern Mutter Natur verbringt die wundersamsten Dinge Oh nein Oh Baby Schlupf, wie kannst du nur sowas tun? Ich hab den ganzen Morgen gebraucht, um die Blätter auf dem Brückenweg zusammenzuhaken Nun kann ich nochmal von vorne anfangen Ich liebe dich Baby Schlupf, doch es ist schwer auf dich zu achten und gleichzeitig meine Pflicht zu tun Die anderen Schlümpfe könnten ruhig ein bisschen mehr helfen Oh Baby Schlumpf, nein, nein, du fällst in den Fluss Heiliger Schlumpf Oh Baby Schlumpf, beinahe hätten wir dich für immer verloren Schlumpfine, ah da bist du ja Ich dachte mit dem Haken des Brückenweges wärst du schon fertig Tut mir leid Papa Schlumpf, aber Baby hat mich den ganzen Morgen total schlumpfig gemacht Der kleine Schlumpfling wird wirklich mit jedem Tag ein bisschen frecher Autsch Ich kümmere mich um den kleinen und du kannst den Rest des Tages frei haben Wirklich, Papa Schlumpf? Du tust dir mehr als deine Pflicht, Schlumpfine Oh, danke Papa Schlumpf Nicht der Rede wert Bis nachher, Baby Schlumpf Wiedersehen Ein Paket für Herrn Gargamel Ein Paket für Herrn Gargamel Wenn das wieder ein Scherz dieser verdammten Schlümpfe ist Nein, es ist von Mami Lieber Gargi, dieser Beutel enthält ein ganz spezielles Pulver Mit dessen Hilfe du vielleicht endlich das Schlumpfdorf entdeckst Es ist Zauberteppichstaub Streue ihn einfach über einen Teppich und der wird zu einem fliegenden Teppich Jawohl, haha, mit einem fliegenden Teppich wird es ganz einfach sein Verflixt, ich habe überhaupt keinen Teppich Hm, vielleicht geht auch diese Decke Aus der Luft werde ich Schlumpfhausen schneller spät haben Es funktioniert, ja, es funktioniert Oh, Mamis sind doch einfach wundervoll Haha, keine Sorge, Asrael Ich werde was Leckeres zum Abendessen mitbringen Haha, nein Hilfe, Mami, Hilfe Ich muss mich erst mal wieder erholen Vielleicht sollte ich mir endlich ein nettes Hobby zulegen Vögel beobachten, Asrael, das ist das perfekte Hobby für mich Haha, Augenblick mal, da kommt einer Oh nein, ducken, Asrael, duck dich Rund da von mir, du spatzenhirniges Fellknäuel Du wartest hier, während ich den Ahornsirup sammle Ahornsirup ist etwas, was ich außerordentlich schätze Ach, der Herbst ist eine schöne Jahreszeit Brennholz sammeln gehört zu den wichtigsten Aufgaben bei der Vorbereitung auf den Winter Deshalb hat Papa Schlupf mir auch diese Aufgabe anvertraut Und ich habe sie wiederum an dich delegiert Oh, danke, Schlaubi Verzeihung, Schlaubi, ich konnte überhaupt nicht sehen, wo es lang ging Und ich kann es immer noch nicht sehen Das ist auch kein Wunder, Klamsi Ist es so besser? Oh ja, na klar ist es das Na nu, das ist aber ein schlumpfiges Stück Stoff Ich bin überzeugt, dass Zwirny etwas ganz Wundervolles daraus schneidern kann Vergiss das Brennholz nicht, Klamsi Na, wir hatten doch einen tollen Morgen, nicht wahr, Baby Schlumpf? Oh, was für ein entzückendes Stückchen Stoff Was willst du denn daraus machen, Zwirny? Ich schlage vor, einen Putzlappen für meine Brille Oder vielleicht einen Einband für die neueste Ausgabe meines Bestsellers Zitate von Schlaubi Schlumpf Ich habe eine viel bessere Idee Damit kann man die verschiedensten Dinge Hallo meine kleinen Schlümpfe Oh, was ist dir denn passiert, Papa Schlumpf? Ich habe die Bekanntschaft mit Ahornsirup gemacht Na, du glänzt ja, als wärst du in Gold getauft, Baby Jetzt brauchst du nur noch eine passende goldene Windel dazu Ja! Darf ich vorstellen, Baby Schlumpf, Ton in Ton Ja! Tja, Baby Schlumpf will mal hoch hinaus Und hoch ist nicht übertrieben Gütiger Schlumpf Dieses Stück Stoff muss verzaubert sein Überlass das nur mir, Papa Schlumpf Baby Schlumpf, du kommst jetzt sofort da runter Brille, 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 Brille Bin gut schön, bin gut schön Holt Baby zurück Holt die Brille zurück Oh, es ist wirklich unglaublich Unglaublich, welche Ähnlichkeit ich mit Schlaubi Schlumpf habe Was geht denn hier nur vor? Äh, Baby hat eine fliegende Windel um Eine fliegende Windel? Meine Güte, das nenne ich Holt Couture Niemand kann Schuckischlumpf überschlumpfen Wenn es um das Schlumpfen von Überraschungen geht Na, das war eine schöne Überraschung Oh, Baby Schlumpf fliegt auf den Fluss zu Wir müssen über den Fluss kommen Nicht auszudenken, in welche Schwierigkeiten Baby durch diese fliegende Windel kommen kann Sieh mal, Azrael, da ist ein gesprengelter Sperling Nein, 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 es ist ein blaubrüstiger Töpel Nein, es ist ein fliegender Babyschlumpf Eine ausgesprochen seltene Gattung, den muss ich einfach haben Sieh doch nur, Azrael, er ist in diesem Nest gelandet Prima, das wird ein leichter Fang Beinah geschafft Und wenn ich dieses fliegende Etwas erst in meinen Händen habe, dann Es gibt mehr als einen Weg einem Schlumpf das Fell über die Ohren zu ziehen Balthasar hat mir diesen Trick gezeigt Er hat eine rege Fantasie Was? Oh nein! Nein, nicht doch, hau ab, hau ab, du widerwärtiger Bussart Oh nein! Oh nein! Ruhig, Azrael, willst du uns verraten? Jetzt wollen wir doch mal sehen, was dieser widerliche Geier vorhat Das ist meine Chance, Azrael, diesmal kann es nicht schief gehen Also pass jetzt gut auf Fakir, Swani, Gungagor, Zauberstrick, jetzt steig empor Es klappt, Azrael, es klappt Und aufwärts Fliegen, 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 fliegen Jetzt habe ich dich Ach, hör schon auf mit diesem dummen Gaga Ich nehme dich mit nach Hause und wenn wir erst mal da sind, dann Hilfe! Äh! Nein, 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 lass mich runter Äh? Äh? Aua, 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 autsch! Ah! Anhalten, oh nein, wir werden gleich Auha! Oho! Oho! Ja? Ja? Ich sollte es wohl lieber sein lassen Ich sollte es den Vögeln überlassen, fliegende Schlümpfe zu fangen Hallo, Papa Schlumpf Wieso seid ihr alle so betrübt? Weil Baby vorhin verschwunden ist, deshalb Baby ist verschwunden? Oh nein! Oh doch, Baby ist in einer verzauberten Windel weggeflogen Der kleine Schlumpfling findet alles so aufregend Es ist gut möglich, dass er für immer verschwunden ist Oh, oh, für immer Oh, das ist alles meine Schuld Ich hätte mir niemals freineben dürfen Nicht doch, Schlumpfine Wir alle sind verantwortlich dafür, dass Baby nichts passiert Hätte ich doch bloß nie diese Windel genäht Mir fehlt Baby schreien Und mir Babys Hafer schleim auf meinen besten Klamotten Und mir fehlt sogar, Babys niedliche Windeln zu wechseln Cool, cool, cool Baby schlumpf Baby schlumpf Oh Baby, du bist wiedergekommen Ich bin ja so glücklich, dich zu sehen Oh, oh, ich gucke so weg Ich glaube, ich weiß, warum Baby nach Hause gekommen ist Du meinst doch nicht etwa Doch, Babys kleine Zauberwindel ist keineswegs mehr so bezaubernd Und deshalb stehe ich, schlau wie Schlumpf, bescheidener Diener der Welt Hier in tiefer Demut vor euch Mein Herz ist voll der Liebe, die ihr alle mir zu verdanken habt Und zwar dafür, dass ich der intelligenteste Schlumpf der ganzen Welt Bravo Da, bravo Dank, da Wer ist denn da? Das sollte wirklich etwas Wichtiges sein, weil ich nämlich sonst... Ah, ein Monster! Ein Monster, ein Monster! Papa Schlumpf, oh Papa Schlumpf, da ist ein Monster im Dorf, es ist riesengroß mit feurigen Augen und gefährlichen Klauen Es ist über und über mit Haaren bedeckt Es schnauft wie ein Drache und... Ach was, das ist nur ein Welpe Was ist denn los, mein kleiner Freund? Wie kommen wir denn zu diesem Vergnügen? Oh, oh... Ich rette dich, Baby! Wie jeder ganz deutlich sehen kann, Papa Schlumpf, ist das ein harmloser kleiner Welpe Tja, Baby scheint die gleiche Beobachtung gemacht zu haben Wo kommt denn der Welpe bloß her? Und wem gehört der? Wie ist er hierher gekommen? Vollkommen egal, Hauptsache er ist hier Dürfen wir den Welpen behalten, Papa Schlumpf? Dürfen wir? Dürfen wir? Nun, ich würde sagen... Danke, Papa Schlumpf! Was steht denn da drauf, Papa Schlumpf? Homni 1, Öffnen verboten Also gut, machen wir ihn auf, Papa Schlumpf! Ja, machen wir ihn auf! Nein, das lassen wir, meine kleinen Schlümpfe! Wir lassen den Anhänger in Ruhe, bis wir sicher sind, dass nichts passieren kann, wenn wir ihn aufmachen! Ich wette, da ist ein Geheimnis drin! Lass ihn uns aufmachen! Wenn da steht, öffnen verboten, bedeutet das bestimmt auch öffnen verboten! Ach, was weißt du schon! Ich will, dass wir ihn aufmachen! Hm! Papa Schlumpf sagt, Neugier ist der Katze tot! Und es ist auch vollkommen egal, ob ich Schlaubi Schlumpf ihn persönlich gern aufmachen möchte! Autsch! Oh! Tretet zur Seite! Tretet zur Seite! Wie ich höre, habt ihr Probleme, einen Anhänger zu öffnen! Ha! Aaaaaaah! Aaaaaaah! Kein Problem, kein Problem! Platz für meinen neuen automatischen Anhängeröffner! Handy, Handy, Handy! Dein mechanischer Firmefanz funktioniert hier nicht! Das wollen wir doch mal sehen! Autsch! Da möchte offensichtlich jemand verhindern, dass wir den Anhänger aufmachen! Das kannst du wirklich laut sagen! Ah, hier steht es! Homni 1! Du meine Güte! Den Schlumpflingen wird das ganz sicher nicht gefallen! Was ist denn, Papa Schlumpf? Dieser Welpe gehört leider Homnibus! Wie willst du es ihnen sagen, Papa Schlumpf? Ach, das werde ich mir morgen überlegen! Jetzt ist es Zeit, ins Bett zu gehen! Schlafenszeit! Schlafenszeit! Was ist denn los? Was ist passiert? Wer ist da? Ich wollte nur kurz nach Baby sehen, meine kleinen Schlümpfe! Es ist zwar sehr traurig, aber warm, meine kleinen Schlümpfe! Dieser Hund gehört nämlich nicht uns, er gehört zweifellos Homnibus! Und so ungern ich euch das sage, aber der Hund muss wieder nach Hause! Irgendwelche Freiwilligen? Ich verstehe! Du, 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 du und du! Asrael, hör doch! Da ist ein Hund in unserem Wald! Gute Idee, Asrael! Sein Beißen ist bestimmt schlimmer als sein Bellen! Was ist denn, Welby? Mein scharfer Verstand hatte sofort erfasst, Schlumpflinge! Er jagt ein Eichhörnchen! Dieser Anhänger könnte es sein, dass... Komm schon, Welby, wir haben keine Zeit zum Spiel! Oh, Welby, lass das arme Eichhörnchen in Ruhe! Komm schon, komm, Herr Schlumpflinge! Hilf uns doch! Ich sage dir, Asrael, dieser Hund ist der legendäre Homni! Ich will diesen Anhänger haben, Asrael, komm endlich! Wir dürfen ihn nicht aus den Augen verlieren! Das sind also die Schlumpflinge, über die ich so viel gehört habe. Und Welby, was machst du schon wieder hier? Wieder hier? Papa Schlumpf, sagt der Hund, gehört dir! Hat Papa Schlumpf denn meinen Brief nicht erhalten? Das ist wirklich nicht fair! Nein, überhaupt nicht! Wir wollen Welby behalten! Gibt es denn keine Gerechtigkeit mehr auf der Welt? Aber ihr braucht den Hund doch gar nicht wieder zurückzugeben! Ich wollte ihn euch eigentlich schenken! Du meinst, wir können Welby behalten? Hurra! Los, wir bringen Welby nach Hause! Lieber Papa Schlumpf, dieser Welpe ist tausend Jahre alt und in seinem Anhänger ist die gesamte Magie enthalten. Die Sorge für den Welpen kann nur dem anvertraut werden, der ein reines Herz hat. Und deshalb schicke ich dir diesen besonderen Welpen. Hab ihn lieb, pass gut auf ihn auf. Er darf niemals in schlechte Hände geraten. Dein guter alter Freund Homnibus. Du sagst, du sahst Homni, den Hüter aller Magie? Wir besuchen Homnibus auf der Stelle und ich hoffe für dich, Gargamel, dass du mich nicht veralbern willst. Oh, nein, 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 keinem Fall, Sir. Ein Wauwau mit einem Anhänger, ich sah ihn mit meinen eigenen Augen. Brrrr, ihr Teufel, stehen bleiben! Du brauchst gar nicht erst aufzustehen, Gargamel. Es wird nicht lange dauern. Ja? Wo ist er? Wer? Der Welpe, Mann, der Welpe! Welpe? Was denn für ein Welpe? Ich weiß gar nicht, was sie von mir wollen. Ich brauche dich nicht, du alter Mann. Ich werde diesen Homni schon selbst finden. Oh, lieber Onkel Balthasar, gibt es eine Möglichkeit, dir eventuell behilflich zu... Nein, danke. Es gibt nichts, was du tun kannst. Geh mir aus dem Weg. Lieb da nicht so voll rum, du Idiot. Steh auf! Bist du dir ganz sicher, dass dir die Arbeit nicht so viel wird, Welpe? Oh, komm schon, Nett. Hast du jemals einen glücklicheren Welpen gesehen? Fertig? Ja, und los geht, Welpe! Ja, Welpe, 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 komm schon, Welpe! Schneller, Welpe, schneller! So schnell hat mich überhaupt wieder nicht gemeint, Welpe! Halt! Alles in Ordnung? Ja, ich denke schon. Das Geheimnis steckt in diesem Anhänger. Es dürfte nicht schwer sein. Weint doch nicht, meine kleinen Schlümpfer. Wir werden Welpe schon zurückholen. Oh, bitte, sei vorsichtig. Ich hoffe nur, dass es Welpe gut geht. Schneid ihm den Anhänger ab. Mach schon, schneid ihn ab. Hoffentlich hat Walter seit dem Hund nichts Böses angetan. Verzeih mir bitte, dass ich mich in deinen Plan einmische, Patenonkel, aber glaubst du nicht, dass das jetzt ein bisschen zu weit geht? Du schon, was ich dir sage! Still jetzt! Hoffentlich ist es nicht zu spät. Was ist das für ein Geräusch, Papa Schlumpf? Denkst du, dass es funktioniert, Papa Schlumpf? Es ist die einzige Möglichkeit. Jetzt runter mit dem Fallbein. Muss ich jetzt wirklich? Ich sagte, runter! Lass uns verschnitten, Welpe. Schnell, sie laufen in Richtung Turm. Schneller, Welpe. Spring! Das sieht nach Ärger aus. Zielgutsch ist nicht vorbei. Baul halten! Schnell weg von hier! Wir sehen uns nach hier im Dorf. Wir sehen uns nach hier im Dorf. Alles begann. Ja, herein! Papa Schlumpf, hast du was dagegen, wenn ein paar Freunde über Nacht hierbleiben? Natürlich nicht, Ned. Psst! Hast du sie schon kennengelernt, Papa Schlumpf? Das ist in jedem Fall was für mein Buch. Alles begann. Was machst du da, Papi? Saset, es heißt Papa Schlumpf und wie oft hab ich dir schon gesagt, du sollst anklopfen, bevor du hereinkommst. Entschuldige, Papa Schlumpf. Ja, herein. Was machst du da, Papa Schlumpf? Ich versuche zu schreiben. Was schreibst du denn? Nun ja, meine Lebensgeschichte. Es handelt von... Oh, das ist ja ein Ding. Hey, hört mal alle her! Papi schreibt seine Lebensgeschichte! Hab mir das Leben? Verrauchst du Hilfe? Verrauchst du gute Witze? Ich hasse gute Witze! Ich kann mich in deinem Buch verpassen. Ich werde euch auch vermissen, meine kleinen Schlümpfe. Aber ich kann am Meer besser arbeiten. Wir werden uns um alles hier kümmern, während du weg bist. Auf Wiedersehen, meine kleinen Schlümpfe. Auf Wiedersehen, Papa Schlumpf. Mal hier, Hirn-Schlümpfe. Wie ihr wahrscheinlich vergessen habt, hat Papa Schlumpf mir die Verantwortung für die Instandhaltung des Dorfes übertragen. Und ich erkläre diese Woche zur Putzwoche. Putzwoche! Also greift euch Alba und Nischlappen jetzt sofort gleich! Ich wollte nur noch mal auf Wiedersehen sagen, Papa Schlumpf. Es ist nichts Wichtiges, Bubba. Ich hatte gerade vom Sandmann geträumt. Oh, wieder mal eines deiner albernen Geschenke. Was in aller Welt soll ich mit einem Eimer Sand anstellen? Eine Sandhechse hat davon wirklich genug. Oh, wie oft soll ich dir denn noch sagen, dass du mir nicht solche dummen Geschenke bringen sollst? Ich bin einsam, hässlich, erbärmlich und unberührbar. Niemand liebt mich und kein kleines wertloses Geschenk wird das jemals ändern. Ah, das ist genau das, was ich brauche. Das Rauschen des Meeres, der Klang, der... Baby-Schlumpf? Aber Baby-Schlumpf, du hast dich ja in meinem Wagen verkrochen. Es ist zu spät, dich heute noch zurückzubringen. Aber gleich morgen früh musst du wieder nach Hause. Die Schlümpfe machen sich wahrscheinlich schon große Sorgen. Ja, was ist denn da bloß los? Baby-Schlumpf ist nicht da. Was? Baby-Schlumpf ist nicht da. Wir müssen Suchmannschaften bilden und in alle Richtungen ausschwärmen. Papa Schlumpf muss es erfahren. Genau. Ich gehe mit einer Gruppe in Richtung Meer. Und meine Gruppe schlagen, du und die Schlumpf kittet ihr durch Suchtaste auf. Und meine Gruppe schlagen, du und die Schlumpf kittet ihr durch. Papa Schlumpf! Ja, Schlumpfine, ich bin in meinem Haus. Erstaunlich. Einfach erstaunlich. Papa Schlumpf, wo bist du? Hier bin ich, meine kleinen Schlümpfe. Wenn du reden könntest, mein Kleines, müsstest du jetzt aber ein paar Erklärungen abgeben. Du wirst schon früh genug reden. Oh, Papa Schlumpf, Baby ist bei dir. Wir haben uns solche Sorgen... Kann man wohl sagen, denn es war ziemlich kalt letzte Nacht. Ja, ich weiß. Aber Baby lag sicher und warm. In meinem kleinen Strandhaus. Strandhaus? Na, Baby, vorbei mit der Ruhe und dem Frieden. Wir suchen jetzt nach den anderen Schlaubi. Du bleibst mit Schlumpfine hier, falls sie zurückkommt. Das fängt ja an, lächerlich zu werden. Meine lieben kleinen Schlümpfe. Es tut mir sehr leid, aber ich muss fortgehen, um ein Buch zu schreiben. Baby ist bei mir. Viel Spaß im Strandhaus. Alles Liebe, Papa Schlumpf. Ich glaube, hier können wir bleiben. Jetzt werde ich erst mal Brennholz sammeln. Baby, heute Nacht brauchen wir kein Zauberstrandhaus. Kleine Schlumpflinge, wo seid ihr? Spielt Schlaubi ja keinen Streich. Nicht zu fassen, ich habe das ganze Dorf verloren. Kleine Schlumpflinge, juhu. Der lässt uns das gesamte Dorf putzen, wenn er uns findet. Wir machen uns viel nützlicher, wenn wir Baby suchen. Kommt, lasst uns losschlumpfen. Juhu, kleine Schlumpflinge. Oh, das ist ein Bubba-Monster. Rühr das Baby nicht an. Nein, wacke, halt. Lass das Baby runter, du Ungeheuer. Bitte, bitte, bring das Baby zurück. Wie kann ich dir nur einholen? Vielleicht könnten die Schlümpfe. Nein, können sie nicht. Ich brauche ein Schiff. Die Schlumpf zwei. Ich muss sofort zurück ins Dorf. Was soll das heißen? Es ist keiner da. Zuerst ging eine Gruppe los, um Baby zu suchen. Dann ging eine andere Gruppe los, um nach den Suchern zu suchen. Schon gut, schon gut. Ohne Mannschaft können wir nicht segeln. Fehlerchen wird die Aufgabe übernehmen. Was für eine Aufgabe. Schlumpf nur an Bord, Schlaubi. Wo fliegen wir denn überhaupt hin, Papa Schlumpf? Wir fliegen zu den Sandwich-Inseln, der Heimat des Bubba-Monsters. Warum habe ich bloß gefragt? Was hast du mir diesmal gebracht, Baba? Ich kann das sicher gleich zu dem anderen Kram schmeißen. Oh, du küsst mich. Du hast mich geküsst. Ja, weißt du denn nicht, dass die Sandtixen die unliebenswürdigsten Kreaturen auf der Welt sind? Nur jemand, der nicht ganz bei Trost ist, würde eine Sandhexe küssen. Oh, Baba, ich glaube, dieses kleine Wesen mag mich wirklich. Da sind sie, die Sandwich-Inseln. Oh je, ich bin gar nicht an all dieses Lachen gewöhnt. Autsch, mein Gesicht tut mir schon weh. Du bist ein richtiger Schatz. Ich glaube, ich nenne dich Sandy. Wer könnte das denn sein? Hier kommt doch niemals jemand her, wenn er es vermeiden kann. Oh, das muss die Familie des kleinen Wesens sein. Oh nein. Schnell, bring mein Baby an einen Ort, wo sie es nie finden. Hallo, jemand zu Hause? Niemand zu Hause, verschwindet. Ach, wir wollen dir nichts tun. Da bin ich dir nicht sicher, Papa Schlumpf. Wir sind auf der Suche nach Baby Schlumpf. Baby sieht aus wie wir, nur kleiner und niedlicher. Solche Einwesen habe ich nicht gesehen. Jetzt macht euch davon. Ihr zertrampelt mir überall meinen hübschen Sand. Du würdest uns doch nicht anlügen, oder? Kommt. Nein, nein, das ist doch bloß Baba. Ihr müsst mir glauben. Ihr müsst mir glauben. Schwimm, Bubba. Schwimm schnell in den Nebeln. Diese Angelegenheit ist zwar nicht zum Lachen, aber vielleicht können wir sie dazu machen. Halt dich fest, Glaubi. So ist gut, Federchen. Selbst ein Bubba-Monster ist kitzlich. Na, kommt schon, Bubba. Wie wär's mit einem schönen, dicken, schlumpfigen Lachen? Ich hab dich. Guter Fang, Papa Schlumpf. Mutter der Sandhexen, steh mir bei. Lass mich zu Sand werden. Eins, zwei, drei. Weine nicht, Baby. Du brauchst sie jetzt nicht mehr. Ich kann dieses ganze Geblubber nicht ertragen. Du hast wirklich Glück, jemanden zu haben, der dich so sehr liebt, Papa. Weißt du, bevor Baby hierher kam, hat mich noch nie jemand geliebt. Das würde ich nicht sagen. Es ist doch ganz offensichtlich, dass dein Bubba dich sehr, sehr lieb hat. Tja, ich glaube fast, du hast recht. Wenn du mich nicht lieb hättest, hättest du mir all die Jahre nicht nutzlose Geschenke gebracht. Oh, verzeih mir, mein kleiner Bubba. Naja, vielleicht nicht gerade klein. Willkommen zurück zu Hause, Papa Schlumpf. Dürfen wir Sandbogen bauen, Papa? Stell dir vor, Handybogen, wir können noch ein paar Tage länger bleiben. Nun, alles, was ich sagen kann, ist, ich werde es mir überlegen. Oh, Papa Schlumpf. Und was ist jetzt mit deiner Lebensgeschichte? Also, nach all dem, was wir durchgemacht haben, bin ich zu dem Entschluss gekommen, anstatt über das Leben zu schreiben, es zunächst einmal ausgiebig zu genießen. Der letzte Wasser ist jetzt ein Schlumpf mit Hartz. Hey, und wer wird das andere Dorf putzen? Hä? Hä? Na ja, also ich jedenfalls unter Garantie nicht. Yippie! Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Handy ignoriert schon wieder absichtlich meinen Rat. Ich ging zufällig an dem neuen Lagerhaus vorbei, das er baut, und stellte fest, dass die freitragende Konsole nicht durch das Schwergewicht gehalten werden kann. Als ich ihm das in einer unaufdringlichen Art erzählte, weißt du, was er da sagte? Oh, ha, erschrick mich doch nicht so. Genau das hat er gesagt. Woher weißt du das, Papa Schlumpf? Und als ich dann weiter ausführte, warum das Schwergewicht die freitragende Konsole nicht halten würde... Glaubi, was redest du da eigentlich für ein kompliziertes Zeug? Kompliziert? Das ist das Ergebnis meiner Studien. Bitte, Schlaubi, ich bin müde. Ich bin die ganze Nacht wach gewesen und habe diese alten Formeln übersetzt. Nun, Papa Schlumpf, wie du stets gesagt hast, wenn du einen guten, langen Schlaf hast, bist du auch schön blau im Gesicht. Ja, sicher, du hast recht. Ich lege mich jetzt hin, Schlaubi. Sorge bitte dafür, dass man mich nicht stört. Klar, du kannst dich auf mich verlassen, Papa Schlumpf. Hm, das sieht interessant aus. Ich bin sicher, Papa Schlumpf hätte nichts dagegen, wenn ich... Oh! Nun gib Baby doch auch mal den Ball, Forschi. Wir wollen doch sowieso Seilspringen. Na und, Baby Schlumpf ist doch viel zu klein, um Schlumpfball zu spielen. Abgesehen davon ist das mein Schlumpfball. Macht hier doch nicht solchen entsetzlichen Krach. Papa Schlumpf will schlafen und hat mich ausdrücklich angewiesen, für absolute Ruhe im Dorf zu sorgen. Da hat man den Bock zum Gärtner gemacht. Ihr könnt überall spielen, nur hier nicht. Und nehmt bloß diese schreiende blaue Bündel hier weg. Mal ehrlich, Schlaubi, muss denn das wirklich sein? Wir sind zu groß, um mit Babys zu spielen. Ihr braucht nicht mit ihm zu spielen. Wichtig ist, dass sich der kleine Kerl ruhig verhält, damit Papa Schlumpf schlafen kann. Uah! Uah! Papa Schlumpf schläft jetzt, Harmony. Spiel doch Karten, das ist nicht so laut. Du musst aufhören zum Nageln, Handy. Erzähl mir nicht schon wieder was von deiner Kommode. Ich weiß, was ich tue und du wirst mich nicht zurückhalten. Hoch interessant. Und wenn ich dir sage, dass Papa Schlumpf seinen Mittagsschlaf hält und dazu absolute Ruhe braucht? Und dann... Natürlich! Vielen Dank. Und deine Stützbalken hängen schief wie dieses Ding in Pisa. Fauli! Nur so viele Schafe. Fauli! Nee, wie, was, oh, wer, oh, Schlaubi. Du bist's nur. Soll ich eine solche Bemerkung durchgehen lassen? Hör zu, Fauli, Papa Schlumpf versucht gerade zu schlafen. Das hab ich auch gerade versucht. Er gab mir den wichtigen Auftrag, für Ruhe im Dorf zu sorgen. Und dein Schnarchen stört seinen Schlaf. Das tut mir aber leid. Gut. Eins, zwei, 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 eins, eins, zwei, eins Ah, Ruhe, soweit die Ohren tragen Was soll ich los tun, damit sie so ungeheuer ruhig sind? Vielleicht geht hier ja was Hilfreiches Ach du lieber Schlumpf Fami, bist du in Ordnung? Was ist denn bloß passiert, Fami? Au! Was ist denn los, Schlümpfe? Hier steht plötzlich ein Mauerpapaschlumpf Ich hab die nicht gebaut, Fami hat sie gefunden So eine Mauer kann nicht von alleine entstehen, mir schwant was Schlaubi! Forschi, du weißt doch, wir dürfen eigentlich ohne einen Erwachsenen, der aufpasst, nicht im Wald spielen Warum eigentlich nicht, Sasset? Ich weiß genau, dass Schlaubi erlaubt hat, überall zu spielen, nur nicht im Dorf Und der Wald liegt ganz weit weg von unserem Dorf Wir tun also nur das, was Schlaubi uns aufgetragen hat Nicht so schnell, Kleiner Ich hab nur versucht, die Vögel und die anderen Tiere zur Ruhe zu bringen, damit du ungestört schlafen kannst Du weißt ja, wie laut die tagsüber ständig sind Schlaubi? Ich hatte dir doch verboten, dieses Buch zu benutzen Wirklich, Papa Schlumpf? Weshalb? Weil diese alten Zauberformen unveränderlich sind Das ist ein guter Grund, Papa Schlumpf Wir haben alles versucht, wirklich, aber mit Hammer und Meißel ist da nichts auszurichten Mit meiner Schere konnte ich auch nichts ausrichten Schrecklich! Durch diesen Zauberspruch hat sich eine Schallmauer über das Dorf gelegt Wir können sie jedenfalls nicht wegzaubern Aber der richtige Ton mit aller Kraft auf die Mauer gezielt Könnte sich zerstören Guter Hund, Welpy, guter Hund Möchtest du noch mal Stöckchen holen? Ich hab keine Lust mehr, Stockholen zu spielen Welpy ist doch immer viel schneller Na gut, also was spielen wir dann? Ich weiß was Spielen wir doch Jagd die Schlümpfe Ich bin Gargamel Das ist nicht fair, Sassett Du spielst doch jedes Mal Gargamel Das ist gar nicht wahr Wartet, wir können doch nicht einfach wegrennen, was wird das Baby? Ach ja, daran hab ich gar nicht gedacht Wir können nie richtig spielen Immer haben wir das Baby im Schlepptau Dann kann ich ebenso gut nach Hause gehen Na meine Fäden, gehen wir wieder zurück ins Dorf Warum müssten wir eigentlich ständig das Baby mitschleppen, Sassett? Ich meine, das ist doch ganz schön anstrengend Kinder sollten spielen und nicht unentwickler Babys aufpassen Hey, was ist denn das für ein komisches Ding? Sieht aus wie eine riesige Käseglocke Vorhin war das nicht da, das weiß ich genau Wenn das nicht reicht, schaffen wir's nie Harmonie ist ganz schön außer Atem, aber mir fällt sonst nichts ein Wir sind gefangen und ich allein bin schuld daran, das kann ich mir nie verzeihen Und ihr könnt mir auch nie verzeihen Ganz ruhig, Schlaubi Es wird uns schon was einfallen Wir müssen dem Geräuschemacher im Echotal eine Nachricht übermitteln Er hat ganz bestimmt den richtigen Ton Bestimmt Die Schlumpflinge stehen draußen vor der Schallmauer Was? Das ist ja ein Ding, die sind tatsächlich draußen Warum stellen die sich so an? Weiß ich auch nicht Die sehen aber blöd aus Schaut nur, da ist Papa Schlumpf Er benutzt Akonias Zeichensprache Er sagt, dass sie Hilfe brauchen Geht schnell ins Echotal und sucht den Zauberer, den man Geräuschemacher nennt Er hat bestimmt den richtigen Ton, der diese durchsichtige Schallmauer zerspringen lässt Beeilt euch Du kannst dich auf uns verlassen, Papa Schlumpf Baby wird uns da ganz schnell hinbringen Hey, was machen wir mit dem Baby? Baby kommt einfach mit, keine Frage Ich hab befürchtet, dass du das sagst Auf geht's Kleiner, du gehörst jetzt zur gefährlichen Echo-Bande Haltet euch fest, Leute Verflixt und zugenäht, wo finden wir denn nun diesen Echo-Zauberer? Wir haben ihn wohl gerade gefunden Denke ich auch, auf geht's Hallo? Ist jemand zu Hause? Kotz tausend, wo ist denn bloß das Zauberbuch? Oh, ich weiß genau, ich hab es hier irgendwo liegen lassen Ah, da ist es ja Hey, was wollt ihr denn hier? Papa Schlumpf schickt uns Wir brauchen ein Geräusch, um eine Käseglocke, ähm, Schallmauer zu sprengen Hä? Du stellst doch schwierige Geräusche her, nicht wahr? Natürlich tue ich das Was meinst du, wo alle Geräusche herkommen aus der Luft? Ja, nun, ehrlich gesagt, ich weiß es nicht Siehst du, das ist das Problem Jeder nimmt es einfach so hin Wisst ihr eigentlich, wie schwer es ist, eine Tür zum Quietschen zu bringen? Das hab ich mir gedacht Kommt mal mit Heute stelle ich das Geräusch einer Schubkarre her, die im Schlamm steckt bleibt Und hier bewahre ich meine Produkte auf, bis sie irgendwann benötigt werden Oh, großartig Heißt das, in jeder dieser Flaschen ist ein anderer Ton eingeschlossen? Sieh ruhig nach Das hört sich toll an Ich hab gar nicht gewusst, dass du deine Geräusche einfach so im Schrank stehen hast Das muss ich auch sehen Hey, wo ist das Baby hin? Nein, lass das! Meine Geräusche, eine wunderschöne Geräusche Seht ihr, was ihr da angestellt habt? Ihr habt mein Lebenswerk durcheinander gebracht Dein Lebenswerk? Eine Katastrophe Seht nur, seht selbst Ist es nicht schrecklich? Ich werde Jahre benötigen, um alles zu sortieren Von mir bekommt ihr kein Geräusch Oh oh, jetzt können wir unseren wichtigen Auftrag nicht erfüllen Wir sind vogelfrei und verhungern hilflos im Wald Und Baby ist wieder mal schuld Solltest dich schämen Ich weiß schon, warum ich was gegen Säuglinge habe Sie sind eine Last und machen nur Ärger Reg dich nicht auf Viel schlimmer ist es doch, dass wir nie wieder mit Clumsy und Swerny spielen können Oder mit Schlumpfine und Handy Und Toulouse und Fauli Und Papa Schlumpf wird uns nie wieder Geschichten vorlesen Hey, sag mal, was hat Baby da in der Hand? Es hat eines der Geräusche geklaut Vielleicht ist es zufällig das, das wir brauchen Also probieren wir es Was ist es? Ein wehrendes Schwein? Ein rüpsendes Meerschweinchen? Nein, es ist der Lärm einer fallenden Stecknadel Einer Stecknadel? Na dann Prost, das hat uns noch gefehlt Probieren tut keinem weh Hurra! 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 Du hast alles wieder gut gemacht, kleiner Kerl Vielen Dank für deine Hilfe Sehr schlumpfig gemacht, meine kleinen Schlümpfe Die blaue Lichtung wird sauber aussehen Zur Feier von Babys ersten Wort heute Nacht Ich hasse Babymordfeiern Aber hör mal, Muffi Das erste Wort eines Babys ist das bedeutendste Ereignis seiner Kindheit Bei mir war es jedenfalls so Baby, gerade habe ich die Blätter zusammengehakt Ich schaffe es nie, diese Blätter zusammenzuhaken, wenn du mir hilfst Ich setze dich lieber hier oben hin, da kann ich dich gut beobachten Oh Papa Schlumpf, was meinst du, welches Wort wird Baby wohl als erstes sprechen? Ich weiß nicht, Schlumpfine Aber morgen genau um Mitternacht wird der Mond an diesem Ort eine ganz besonders magische Kraft haben Dann werden wir alle hören, welches Babys erstes Wort ist Ist es wahr, Papa Schlumpf, dass das erste Wort, das ein Baby sagt, von seiner Zukunft erzählt? Ja, gewiss, aber doch nur ein kleines bisschen Manchmal gibt uns das erste Wort des Babys schon einen Hinweis darauf, was es interessieren wird Wenn es größer ist, wie es bei Farmy war Die, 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 die Manchmal weiß man nicht so recht, was das erste Wort eines Babys sagt Oder erst wenn es zu spät ist Manchmal ergeben die ersten Worte eines Babys überhaupt keinen Sinn Außer für das Baby natürlich Du siehst also, das erste Wort eines Schlumpfes kann eine Menge mit seiner Zukunft zu tun haben Papa Schlumpf, Baby ist nicht mehr da und der Fels auf dem Baby gesessen hat auch nicht Von einem Felsen mit Füßen habe ich noch nie gehört Kommt, diesen Spuren müssen wir nachgehen Was für ein Anfall von Genialität, Azrael Mit diesen Ohrhörern kann ich in Kilometern Entfernung hören, wo Schlümpfe sind Nicht so laut, du dämliche Katze Du weißt, dass es nicht einfach ist, Azrael Aber sei bitte mucksmäuschenstill, verstanden? Psst, was war das? Das ist ein Baby Du leber, Schlumpf Hast du uns erschreckt, Baby? Oh je, du musst besser aufpassen, Baby Schlumpf Wenn dir irgendetwas zugestoßen wäre, dann könnte ich es mir niemals verzeihen Gut, dass du sagst, Schlaube, ich würde dir auch nicht verzeihen So was? Diese schwachsinnigen Schlümpfe drehen ja durch wegen dieses Klapper-Babys Kommt, meine Schlümpfe, wir sollten jetzt nach Hause gehen Wir müssen uns gut ausschlafen für das Ereignis morgen um Mitternacht Baby, du musst nicht traurig sein, du siehst deine Schildkröte wieder Vielleicht morgen, wenn wir wieder für dein Bad hierher gehen Aha, jetzt kann ich mit meinen Ohrhörern ihren Weg verfolgen Ein schöner Tag Die machen mich froh, man glaubt es kaum Ich hasse froh sein Muffi, das ist Piwi, unser Freund Hallo, Papa Schlumpf Baby, Muffi, Schlumpfine, Farmi, Schlaubi, Zwirni Naja, und alle anderen Ich wollte gerade in Schlumpfdorf gehen, ich brauche nämlich Hilfe Es war doch nicht alles für die Katz, Assyl Endlich weiß ich, wo die Schlümpfe ihre empfindlichste Stelle haben Ja, ihre größte Schwäche ist Babyschlumpf Und wenn ich erstmal ihr geliebtes Baby habe, dann habe ich sie alle Ha, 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 ha Ihr müsst nämlich wissen, der Neffe des Königs ist gerade zu Besuch Und der soll nämlich Puppentheater sehen Dummerweise haben meine Puppen schon mal bessere Tage gesehen Oha, das muss aber ziemlich lange her sein Deshalb bin ich gekommen Du bist doch Experte in kleinen Größen, Zwirni Und da habe ich gedacht, du Um diese Puppen wieder fit zu machen, braucht man mehr als Kleider Für diesen Kerl hier mache ich einen neuen Arm Und ich hole ihnen frisches Stroh zum Ausstopfen Morgen früh werden die Puppen wieder wie neu aussehen, Bibi Oh, wie kann ich euch dafür danken? Ich weiß, ich bringe euch jetzt zum Dank ein Ständchen Äh, diese Mühe brauchst du da nicht zu machen, Bibi Oh, für euch ist mir keine Mühe zu groß Hüpfende Hasen, trittst du wirklich in dem großen Schloss auf? Ja, wie kann man nur so einen schlumpfigen Job bekommen? Tja, ich bin nun mal der größte Unterhaltungskünstler im ganzen Land Mann, wir haben noch nie ein Schloss von innen gesehen Vielleicht kann ich euch mal mitnehmen Aber im Moment ist es durch meinen Gesang hier fast so schön, als wenn ihr im Schloss wäret Liebe kann sehr schmerzlich sein Braucht einfach mal ein Stachelschwein Das könnte eher eine Witzshow sein Ich hasse Witzshows Du lässt uns also wirklich ins Schloss gehen, Papa Schlumpf? Ehrlich? Ganz bestimmt Oh, ist das aber aufregend Also dann nichts wie weg, Leute Ja! Vergesst nicht, nehmt euch in Acht vor Menschen Und ihr müsst vor, Mitternacht zurückkommen, um Babys erstes Wort zu hören Keine Sorge, Papa Schlumpf Die Schlumpflinge werden ja unter meinen schützenden Fittichen sein Komm schon, Baby, es ist ganz leicht Sag intellektuell Hm, vielleicht ist es zu schwer als allererstes Wort Wie wär's denn mit Genie? Ach, sei doch nicht albern, Schlaubi Babys allererstes Wort ist Babys ganz besonderes Wort Das wirst du auch nicht ändern Ich hab nur ein paar Vorschläge gemacht So, fertig, Baby Jetzt bist du schon schauber für das große Ereignis heute Oder als leckere Vorpreise Gargamel Ich habe zufällig gehört, wie du gesagt hast, dass du das Baby hier baden wirst Bitte, gib uns Baby wieder Nimm uns dafür Das dürfte nicht ausreichen, denn ich will alle Schlümpfe haben Sie müssen sich alle ergeben Sonst können sie sagen, auf Nimmerwiedersehen, Babyschlumpf Großartig, indem ich dich gefangen habe, Baby Habe ich alle anderen Schlümpfe gleich mit in der Hand Au, lass das gefälligst Komm raus, Gargamel Wir müssen über einen Handel reden Haha, das Lösegeld ist schon zur Stelle Hinein mit dir in den Käfig Behalt unser Baby gut im Auge Ich mache mir inzwischen eine kleine Sammlung von den etwas Größeren Du willst uns alle? Hast du gesagt? Ja, so ist es Jeder einzelne Schlumpf in den Käfig Und zwar jetzt, keine Widerrede Aber wenn wir uns alle ergeben, ist keiner mehr da Der Baby versorgt Ähm, ähm, das ist richtig Das hatte ich nicht bedacht Na schön, na schön, dann machen wir es eben so Einer von euch kann in Freiheit bleiben Sehr gut, aber wer? Äh, wir brauchen etwas Zeit, um das zu entscheiden Ähm, und wie viel Zeit? Oh, den Grunnen Ich kann ja Also gut, ich gebe euch also bis Mitternacht Zeit, um einen von euch auszuwählen Aber keine Minute länger Danach ist entweder der Käfig voller Schlümpfe Oder Baby-Schlumpf ist mein Mitternacht-Häppchen Bis dahin lasse ich den Nasenkneifer nicht aus den Augen Oh Papa Schlumpf, was sollen wir tun? Ich weiß es noch nicht Erstmal haben wir Zeit gewonnen, um einen Plan zu machen Hahaha, jetzt können sie mir nicht mehr entgehen, Asra Das musst du Maul aufmachen, du Bestie Jetzt hätte ich doch fast 100 Schlümpfe durch dich verloren, du räudiges Katzenvieh Hä? Was ist das? Oh nein, mein Zaubertrank Ich finde das überhaupt nicht komisch Oh, ich langweil mich so, Mamilein, ich hab nichts zu spielen, nichts, nichts, nichts Sag mal, hättest du nicht etwas an Unterhaltung vorbereiten können, wenn dein Neffe mal hier ist? Gedulde dich noch ein wenig, mein Schwesterherz Mein Hofnarr baut gerade sein Puppentheater auf Schwärmende Schwäne, wir sind im Thronsaal Werden wir die anderen Räume im Schloss auch sehen? So wie die Aufführung vorbei ist So, jetzt noch meine Puppen Oh, meine Puppen? Wie, Kat, wie konntest du? Oh, Piwi, das tut mir leid für dich Jetzt werde ich das Stück niemals spielen können Oh doch, das geht, Piwi, wir können es für dich spielen Oh, meinst du? Ei, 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 Baby Schlumpf Bitte, hör doch endlich auf zu schreien, bitte Ach, wenn ich nur wüsste, was los ist Ja, jetzt weiß ich, was los ist Dieses Taschentuch wird wohl reich Na, fühlen wir uns jetzt wohler? Ja, jetzt Was ist denn jetzt schon wieder los? Verstehe, du hast Hunger Oh, was hätte ich noch alles tun müssen, um diese Schlümpfe zu fangen? Schluss mit diesem Gequängele Ich wärme dein Fläschchen ja schon auf Ach, endlich haben wir Ruhe Oh nein, nicht schon wieder Backe, backe, Bäckersmann Backe, einen Schlumpf so schnell er kann Furchtbar erst Mittag Ich muss also noch zwölf Stunden Babysitter spielen Oh, also noch mal von vorn Backe, backe, Bäckersmann Da bin ich, Papa Schlumpf Ach, Schürfi, gut gemacht Jetzt können wir mit Babys Rettung fortfahren Aber wie? Gargamel hat sein ganzes Haus zugeriegelt Keine Angst, Laubi Wir verschaffen uns Eingang in Gargamel's Festung Kommt, wir haben keine Zeit zu verlieren Und jetzt präsentiert ihn das Piwi-Theater Zarte Jungfrau in Gefahr Hm, das wurde echt Zeit Ja, es ist hoffentlich gut Aufgepasst, Schlumpflinge, Vorhang auf Hilfe, Hilfe Ich werde von einem schrecklichen Zauberer gefangen gehalten Warte, dein Ritter ist schon da, um dir zu helfen Aha, greif ihn an, du, du Menschenfresser Wauw Wauw Wartet mal, das verbixte Ding kleppt Oh nein Halt ein, du schöne Kreatur Hm, was für eine zarte Jungfrau in Gefahr Mir scheint, dein Hofner ist wohl einmal zu viel vom Ziegenbock gefallen Wenn meine Berechnung stimmt, Papa Schlumpf Müssten wir kurz vor Mitternacht in Gargamel's Haus sein Das wird aber knapp, Handy Papa Schlumpf, komm schnell, wir haben Schwierigkeiten Großer Schlumpf Es ist unmöglich, Baby zu retten, wenn wir diesen Fels nicht rechtzeitig wegkriegen Ich will nur hoffen, dass es gut geht, Joki Sonst finden die Schlumpflinge bei ihrer Rückkehr in leere Dorf vor Wir werden es gleich wissen Ich wollte immer mal so was Tolles machen wie dies Jahr Ja, seht ihr? Ich habe einen kleinen Schlumpf Leute, schnell den Tunnel freiräumen Oh, armes Baby, ganz allein mit dem furchtbaren Mann Ich hasse den furchtbaren Mann Ich weiß nicht mehr, ob ich die Schlümpfe zu einem so hohen Preis haben will Lass sie in Ruhe, du Schurke Du hast gehört, was ich sage Oh, tapfere Ritter, du bist wieder da Ja, ich werde dich befreien und von hier vortragen Oh, nein, schon wieder Du hast mich gerettet, mein Ritter, nun werden wir für immer glücklich und zufrieden leben Lass mich runter, Saset, das ist mir peinlich Fliegende Fledermaus, hier muss schnell was getan werden Ich hoffe nur, wir haben dieses alberne Theater nun endlich hinter uns Hey, war das nicht toll, Mami? Das hast du gut gefunden? Oh ja, sie kommen zu uns her Ihr seid Puppen, denkt dran, also keine Bewegung Nun, wie hat Ihnen die Vorstellung gefallen, Herr König? Sie war, äh, voll von Überraschungen Junge, Junge, so schöne Majonetten Kann ich sie nicht mit nach Hause nehmen? Oh, bitte Hey, lass sie los Ich will sie haben Das sind meine Aber ich bin ein Prinz Aber, aber, Olaf, sei nicht egoistisch Willst du sagen, dass du deinen teuren Neffen dieses Geschenk verweigerst? Ähm, in Ordnung, Pibi, du musst sie hier geben Was? Mein Onkel sagt her damit Aber, aber... Die Marionetten sind Eigentum des Grobes, Pibi Und außerdem werde ich sie dir durch nagelneue, viel lebendigerer ersetzen Wenn mein Neff erst weg ist Danke Onkel, sieh meine Marionette an Ich lasse sie tanzen, hoch und immer schneller Das ist fein, Olaf Die Puppen sind in dem Kasten verwahrt, Milady Sehr schön Also dann lebe wohl, mein lieber Bruder Vielleicht besucht ihr dich im nächsten Jahr wieder So weit schon? Ja Auweia, ich muss die Schlumpfdinge befreien Komm, Bikett, wir folgen der Kutsche Wie lange dauert's noch, Andy? Wir sind schon sehr weit vorangekommen, Papa Schlumpf Ich erwarte jeden Moment, dass wir uns in das Haus vorschlumpfen Ach, endlich ist der kleine Racker eingeschlafen Nur noch eine Stunde Und die Schlüpfe gehören mir, mir allein Schlumpf sei Dank, wir haben es geschafft Komm, wir holen Papa Schlumpf Halt mir die Daumen, Bikett Ich glaube, ich sie, sie kommen Auf geht's Wie können Ritter in schweren Rüstung das bloß schaffen? Gut gemacht, Bibi Und jetzt müssen wir Schlaffi rennen Ich habe noch etwas Marionettenfaden Damit kann ich euch in die Kutsche runterlassen Wenn er doch bloß seinen Arm bewegen würde Schlaffi, wir sind unterwegs zu dir Oh, da bin ich aber froh Ich glaube, ich könnte keinen einzigen Schritt mehr hüpfen Funktioniert alles? Wir sind fast fertig Gut, ich kann's kaum erwarten hier Hilfe Was war das? Eh, meine Marionetten, sie müssen verzaubert sein Galoppierende Gäule, nur weg, Leute Halt, kommt doch zurück Kommt doch zurück, hört ihr nicht? Mama, sie sind weggelaufen Du musst deine Freundin netter behandeln Mein Liebling Nicht, meine Freunde, meine Marionetten Komm schon, Bibi Ja, ich komm ja schon Gut so heftig, jetzt vorsichtig, schön vorsichtig Lass es, schlaf ruhig weiter, Baby Baby? Oh nein! Eilt euch, wir sind fast draußen Großer Schlumpf, ich höre schon ihre Schritte Hinterher! Nein! Das war ja ein kurzer Ausflug Ich muss auf dem kürzesten Weg bei Gargamel vorbeireiten Sonst kommen wir noch zu spät zu Babys erstem Wort Oh nein, der muss ja immer aus froh sein Ja, zu froh finde ich Leute, das müssen wir untersuchen Hey, wartet mal Ein paar Minuten, dann ist Mitternacht Ergebt euch schön Sonst wird Baby mir auf der Zunge zergehen Oh, Papa Schlumpf, was machen wir nun? Ich fürchte, es bleibt keine Wahl Hast du die Strohhalme, Farri? Wozu brauchen wir die denn? Wer den kurzen Strohhalm zieht, der kümmert sich um Baby Sie und alle anderen müssen sich ergeben Wer den kurzen Strohhalm zieht, wird frei bleiben Oh, dann ist das also soweit, oder? Habt ihr das gehört? Wir müssen was unternehmen Wir müssen uns erstmal was einfallen lassen Ich hasse den kurzen Strohhalm Nun also, Baby wird von nun an in deinen Händen sein, Muffi, hm? Vergiss nicht, drei ordentliche Mahlzeiten, Bruder Vergiss nicht, an Babys Unterricht zu denken 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 Ihr könnt doch nicht bloß hier rumstehen Aber was wollen wir tun? Piwi, hast du noch eine andere Rolle Bindfaden bei dir? Ja, wozu denn? Ich hab nur einen Plan 98, 99 und alle 100 Ha, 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 ha Endlich Und nun der kleine Tausch hier Ha, ha, ha Jetzt hab ich euch alle Ha, ha, ha Aber was ist mit unserer Abnachung? Ha, ha, ha Glaub mir, ich tue ihm einen Gefallen Nur 24 Stunden allein mit dem Baby Und er wird mich anflehen, ihn zu nehmen Hallo, Garganil Hä, die Schlumpflinge? Ja, du musst dich verzählt haben Aber wenn du Baby und Muffi freigibst, werden wir uns auch ergeben Nein, Schachet, lauf weg, wir machen das allein Hm, zwei hergeben, vier kriegen Fairer Tausch, Schachet Vergesst nicht, gleich die Schnur am Käfig festknoten, wenn ihr drin seid Vorwärts, Schlumpflinge, hereinspaziert, hereinspaziert Ich hoffe bloß, dass das gut geht Ich hab sie, endlich Alle gehören mir Mir, Garganil, dem Großen Hussah, Bikett Was? Oh nein Hier geblieben, ihr miesen Kreaturen Bikett Huffi, schnell, du musst zur blauen Lichtung rennen Wir wollen Babys erstes Wort hören Wir haben keine Zeit zu verlieren Ich hasse es, keine Zeit zu verlieren Oh, oh, Bikett Jetzt müssen wir springen Ich krieg euch Das ist nicht fair, das ist nicht fair Ich hab sie doch schon alle Ich hoffe, ich komme rechtzeitig Ja, jetzt kommt Gagamell. Ich hasse Gagamell. Muffi, du bist da. Hast du das gehört? Ja, sag schon. Was war Babys erstes Wort? Ich hasse Babys erstes Wort. Gagamell. Gagamell. Find ich nicht sehr schlumpfig. Was bedeutet das für Babys Zukunft, Papa Schlumpf? Versteht ihr nicht, meine Schlümpfe? Wir haben immer gehofft, Baby würde ein großer Anführer. Und Babys erstes Wort beweist es. Denn ein Anführer muss selber den Gefahren, die den Schlümpfen drohen, entgegentreten können. Sag ich doch. Und es gibt keine größere Gefahr als Gagamell. Stimmt's, Baby? Gagamell. Ach ja. Es wird Zeit für einen neuen Tag. Wacht auf, ihr Schlafmützen! Sonne, geh auf und scheide! Ach, du liebe Güte, diesen Tag entstehen zu lassen ist wieder ein schönes Stückchen Arbeit. Aber ich werde das schon wie immer schaffen. Also wirklich, die beste Art einen Tag anzufangen ist mit einem Teller voll heißem Schlumpfbeerkuchen. Mal sehen, einer für mich, einer für mich und einer für mich. Ich dachte es wäre schön, diesen schlumpfigen Tag mit etwas Musik zu beginnen. Hoffentlich habe ich nicht falsch gespielt. Diese Frage, lieber Harmonie, können wir diese Törtchen hier beantworten? Nein, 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 Klamsi, du hast mein System nicht verstanden. Meine auffallend guten Werke kommen in das Bücherregal dort drüben. Dies Regal ist für meine überragenden Werke. Oh, äh, äh, ich habe verstanden. Gut, dann wollen wir uns beeilen, damit wir den restlichen Tag draußen verbringen können. Meine Güte, liest du überhaupt einen Schlumpf, diese Bücher? Puh, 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 natürlich liest man sie, Klamsi. Puh, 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 die Nachfrage nach meinen Schriften ist überwältigend. Ach, Schlaubi, leist du mir ein paar von deinen Büchern. Ah, aber gewiss doch, Hefti. Möchtest du die Zitate von Schlaubi Schlumpf haben oder der Geist und die Weisheit von Schlaubi Schlumpf? Ich nehme beide. Überhaupt kein Problem. Ich helfe jedem Schlumpf gern bei der Entwicklung seines Intellekts. Danke, Schlaubi. Aber eigentlich möchte ich die Muskeln meiner Arme entwickeln. Eins, zwei, eins, zwei. Ach, was für ein toller Tag zum Trainieren. Eins, zwei, eins, zwei. Also Schurfi, dein Bewässerungssystem funktioniert ja geradezu fantastisch. Jawohl, dann tut es, Fabi. Es ist ein wunderbarer Tag, um es auszuprobieren. Ja, nicht eine Wolke am Himmel. Was für ein herrlicher Tag. Nicht eine Wolke am Himmel. Was für ein furchtbarer Tag. Gut, gut, gut. Wenn das nicht diese kleinen blauen Tugendwolde sind. Dieses fröhliche Lächeln. Ich kann von ihren glücklichen Gesichtern ablesen, dass sie diesen Tag heute für geradezu schlumpfig halten. Wenn ich das sehe, kann ich nur sagen, wer ist los im Bett geblieben. Das ist richtig. Ja. Also, ich muss dagegen einfach etwas unternehmen. Ah, da sind sie da. Das beste Heilmittel gegen zu viel Glück. Die Samen der Zwietracht. Ich habe sie für einen sonnigen Tag aufbewahrt. Genau wie den Holt. Das ist so hinterhältig. Ich habe ein richtig schlechtes Gewissen, weil wir im Haus sind. Es ist ein so schöner Tag. Es könnte schöner sein. Ich bin mit zwei zu fünf Spielen im Rückstand. Und jetzt sind es sechs. Alter Hippidi, Hoppidi, Hops. Ich überrumpel dich jedes Mal. Verblüffend. Ein weiteres Beispiel des Schafsschens, den du mit dem Alter geworben hast. In Wirklichkeit habe ich das von einem jungen Schlumpfling gelernt. So, das sollte reichen. Samen der Zwietracht, tiefer Graben. Lass kranken Flischen übers ganze Land. Lass riesige Wurzeln des Bösen los. Lass mich ein fein bei jeder Mann. Lass mich ein fein bei jeder Mann. Lass mich ein fein bei jeder Mann. Gute Reise, meine kostbare Wurzel des Bösen. Reise weit und verdirbt Ihnen den schönen Tag. Lass mich ein fein bei jeder Mann. Lass mich ein bisschen, Omnibus, aber ich glaube, ich gewinne schon wieder. Das ist schon in Ordnung, das ist schon mein Spiel. Ah, natürlich bin ich es all wenig leid, immer zugegen, einen kleinen blauen Lümmel zu verlieren. Omnibus, was ist in dich gefahren? Nichts, was ein kleiner Frühjahrsdutz nicht designieren könnte. Oh. Mein, du bist wirklich schwer zu zerquetschen. Aber Schlumpf, komm raus, egal wo du steckst. Ich bin leichter. Und um Kopf. Beim allmächtigen Schlumpf, wieso verschwinden denn die Karotten? Verflixt und zugenäht. Wie soll ich meine Arbeit verrichten, wenn all diese Karotten hier rumhängen? Ah. Dem werden wir jetzt mal auf den Grund gehen. Wirst du wohl hierbleiben? Oh. Perfix und zugenäht, der jetzt aber hab' ich. Also, du bist der Karotten, du bist der erst, und der Rundtier, und der Rundtier, und der Rundtier. Ach, kommt doch, mein Kastner, du, wie in Ordnung ist. Ah, ja. Einen für mich und noch einen für mich. Einen für... Harmonie. Hi, Harmonie. Ich hab noch ein Blech Kuchen gebacken und der hier ist gerade der richtige für dich. Donnerwetter, vielen Dank, Toddy. Und jetzt kannst du ja versuchen, dein Lied zu spielen. Hefti! Hefti! Was ist denn, Schlaube? Ich brauche meine Bücher wieder. Muskelbrot. Ach, diese ekelhafte Wurzel ist ganz bestimmt dein Dank, Schlaube. Ich hab sie zwar nicht gezüchtet, aber ich wünschte, das hätte ich. Daran muss Farmy schuld sein. Er hat doch die grünen Finger. An dem Ganzen bist nur du schuld, Farmy. Ich bin schuld. Ich würde sagen, Schürfi ist der Einzige, der sowas ausgetraben haben könnte. Ja, ja, natürlich. Die Einzige, die mit so einer Wurzel aufwarten könnte, dann ist... Unter Natur. Da bin ich dir absolut schlumpfig sicher. Und ich finde, langsam wird es Zeit, dass wir ihr die Leviten lesen. Hallo! Auf zur Mutter Natur! Baby, Flo, das ist wirklich nicht der Hauptkrieg, um zu spielen. Geh da runter. Verdammt, ich sage, geh da runter. Großer Schlumpf. Merkwürdig. Wo kommt nur diese Wurzel her, hm? Natürlich. Das ist das Werk von Mutter Natur. Erstaunlich. Einfach erstaunlich. Offenbar hat diese seltsame Wurzel eine unheilvolle Wirkung auf alle Schlümpfe. Das heißt, auf alle Schlümpfe bis auf dich. Aber die... Die... Solange es mir nicht gelungen ist, diese fürchterliche Wurzel zu zerstören, darf ich dich nicht loslassen. Ja, allerdings müssen wir das. Omnibus hat mir erzählt, dass du dafür verantwortlich bist. Das darf Mutter Natur mit Papa Schlümpfe aber nicht machen. Verdammt noch mal. Lasst uns hier raus, diese Schlumpen. Ja, zu mir, zu mir. Na, zu mir, zu mir. Meine, äh, bösen kleinen Schlümpfe. Hört mir zu. Ich habe eine bessere Idee für ein wunderbares und unschlumpfiges Unheil. Ach ja? Was für eine? Also, zuerst müssen wir die Wurzel der Wurzel finden. Ich werde euch den Rest erzählen, wenn wir dort angekommen sind. Chlorhydris, das hätte ich mir denken können. Kommt, meine bösartigen kleinen Schlümpfe. Wir werden jetzt eine wahrhaft unschlumpfige Zeit haben. Oh, meine wundersame Wurzel des Bösen verdirbt den Schlümpfen so richtig schön, das Leben. Ich liebe es, ich liebe es. Wow, habe ich Liebe gesagt? Ich muss auf meine Worte achten. Ja, das solltest du, sonst sagst du noch irgendetwas Nettes. Dies, meine kleinen Bösewichte, ist die Lieblingspflanze von Chlorhydris. Was meint ihr, was sie empfinden würde, wenn dieser Pflanze etwas zuschaut? Haha, sie wäre ganz unglücklich. Ich glaube, diese Säge könnte dazu beitragen. Was für eine böse Idee. Los, fangt ihr an. Nein, nein, ihr macht das ganz falsch. Lasst mich mal machen. Ach, Quatsch. Ihr könnt uns schon alleine schlafen. Großer Stumpf, das klappt besser als die Steine. Lass mich das machen. Schlümpfe, was wollen sie denn tun? Oh, er sollt nicht anders wissen. Verschwinde das mal im Garten, ihr Kleinen. Oh, la, la, du Püte. Duft dir noch ein bisschen Farbe auf deine Wange. Zeige sie mir, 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 zeige sie mir. Jetzt will ich euch heißen. Hey, was ist passiert? Was machen wir denn hier? Oh, ihr verabschuldungswürdigen Biesten. Ich erkläre euch alles später, meine Schlümpfe. Lauf. Kommt sofort zurück, ihr Plagegeister. Ihr habt meine wunderschöne Purzel kaputt gemacht. Oh, diese gemeinen Schlümpfe. Dem kann ich nur zustimmen. Du bist damit zu, Papa Schlumpf. Ja, das stimmt, Omnibus. Ach ja, ich glaube, der heutige Tag hat sich letzten Endes doch wieder als einer meiner wunderschönsten Tage entpumpt. Hehehe, es kam nur darauf an, die Wurzel des Problems zu finden. Tja, ich muss sagen, es ist zweifellos sehr schön, dass alles wieder beim Alpen ist. Ganz sicher ist es das. Hippetee, hoppetee, hoppetee, hopps, ich hab gewonnen. Lalalalalala. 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 Oh, was für ein wunderschöner Tag für den Frühjahrsputz. Puh, ich hasse Frühjahrsputz. So, der alte Spiegel war nie sauberer, wahrhaftig. Trotz Blitz aber auch, hier sieht es ja noch schlimmer aus als vorher, Papa Schlumpf. Ich hätte mich eben doch um alles selbst kümmern müssen. Tut mir leid, Großvater. Lalalala. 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 Hehehe, Baby will uns wohl ein kleines bisschen zur Hand gehen, wie es schreit. Nein, Baby, lass das. Lalalala. Vielen Dank, Baby. Es ist gut gemeint, aber du bringst mehr durcheinander, als dass du hilfst. Toll. Nun seht mal her. Seit 100 Jahren habe ich das Ding nicht mehr gesehen. Was ist das, Opa? Dieses Spiel verschenke ich dir, als du nur halb so groß für unser Baby warst. Ja, ich kann mich noch gut daran erinnern, aber ich weiß wirklich nicht mehr, wie es funktioniert. Hehehe, glaub mir, alter Junge, man kann sich hervorragend damit die Zeit vertreiben. Pass auf! Na, gefällst dir, Baby? Guck. Donnerwetter, Papa Schlumpf. Wenn du so weitermachst, wird dein Frühjahrsputz glatt bis zum Winter dauern. Könntest du recht haben, Großvater. Nur nicht schlag machen, altes Haus. Ich helf dir tagkräftig. Na nun, was ist denn da los? Hm, komisch. Hörte sich an wie eine 20-Mann-Kapelle. Oh, guck, der hoch. Na ja, das werden die Nerven sein. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Was ist denn, Schlaubi? Du hast diese wichtigen Bücher übersehen, Papa Schlumpf. Eine äußerst seltene, handsignierte, nummerierte und mit Widmung versehene Erstausgabe von... Schlaubi, schlumpst die Leiden des jungen Schlaubi. Erfreulicherweise konnte ich verhindern, dass diese Kostbarkeiten verloren gehen. Also wirklich, Baby Schlumpf. Du solltest nur solche Spiele spielen, bei denen man auch was lernt. Dieses alte Ding gehört in die Mülltonne, hörst du? Wo willst du nun die kostbaren Erstausgaben verwahren, Papa Schlumpf? Äh, auf dem Dachboden ist noch Platz. Naja, nicht gerade griffbereit, aber ein sicherer Ort. Babyschlumpf, nun, wo steckt denn der kleine Schlumpf? Dona und Doria, du bist leider nicht der erste Schlumpf, der durch dieses Spielzeug in Gefahr gerät. Äh, aber vielleicht sollte das lieber unser Geheimnis bleiben. Oh, Schleppern. Äh, damit du nicht wieder in Schwierigkeiten kommst, bevor ich auf... Na gut, in Ordnung, aber dass du nicht wieder in die Luft gehst. Aber Papa Schlumpf, du solltest dich nicht so hartnäckig gegen meine hilfreichen Vorschläge sperren. Ich will dich doch nur beraten. Hm, er hat die Sensibilität eines Zweischauhundes. Ich komm gleich wieder, Baby. Ah, ein Tag ohne köstliche Schlumpfbeertorte ist wie ein Tag ohne köstliche Schlumpfbeertorte. ... Irrisch ... Hey, was ist denn jetzt los? Ich dachte, ich hätte gerade einen Kuchen da hingestellt. Also weißt du, Faulie, dieser Frühjahrsputz ist doch recht anstrengend. Da helfe ich lieber dir. Bei mir gibt es im Frühling auch eine Menge zu tun. Zunächst, dass gesät und geflügt werden. Ach ja, es geht doch nichts über so ein herrliches Frühlingslüftchen. Ach du lieber mein Vater, was war denn das? Hallo Baby! Seltsam, wo kann Baby Schlumpf nur hin sein? Oh, mir spart einiges. Sicher spielt Baby mit einem der Schlümpfe. Alle Wetter aber auch. Mir bleibt doch wirklich nichts erspart. Hoffentlich ist Baby mit diesem verrückten Spielzeug nichts passiert. Oh, was würde ich nicht alles für ein gutes Schlumpfessen tun? Ja, ich habe eine Forelle gefangen, Azrael! Ausch! Ach, ich wollte eine Forelle im Topf und nicht einen Stiefel auf dem Kopf. Hast du das gesehen, Azrael? Ei, was für eine wundervolle Wendung nimmt dieser Tag. Statt Fisch kriege ich Babyschlumpf zu essen. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Der Kerl ist ganz schön schnell, Azrael. Aber dagegen werde ich meinen genialen Erfindungsreichtum einsetzen. Ich könnte mir vorstellen, dass dieses Spielzeug sehr hilfreich bei der Schlumpfjagd ist. Juhu! Kleiner Schlumpf! Kommt zu Onkel Gagi! Kierig Stich! Gagagagagagag 기, wie! Sieh, Azrael! Der kleine Blaue ist so blöd und kommt tatsächlich hierher. Gagagagach! Julio ho! Ha ha! Habe ich dich! Ja! Ha ha! Oh, komm sofort zurück, du hüpfendes Balg! Hirorororororororororororororororororororororororo... So, so, Baby-Schlumpf. Scheint, als ob dein Glück einen schweren Schlag erlitten hätte. Aber nun bist du ja an den allerbesten Händen und der Weg in den Topf ist gar nicht mehr weit. Wir haben das ganze Dorf durchsucht, Papa-Schlumpf, aber wir können Baby nirgendwo füften. Das kann eigentlich nur eines heißen. Baby hat es irgendwie geschafft, in den Wald zu laufen. Aber Papa-Schlumpf, Baby, kann es doch unmöglich gelungen sein, aus dem Laufgitter zu kriechen. Da bin ich nicht so sicher. Oh ja, Baby könnte in großen Schwierigkeiten sein. Ich hasse große Schwierigkeiten. Es wird höchste Zeit, Freunde. Wir müssen einen Suchtrupp bilden und Baby vor Sonnenuntergang finden. Ja, mach dir, Baby, ja, los. Ich würde es mir nie verzeihen, wenn dem Kleinen dazugestoßen wäre. Das wäre schrecklich. Einen Schlumpf haben wir schon, Asriel, wenn auch einen kleinen. Aber aller Anfang ist schwer und mit diesem magischen Pilz werden wir die anderen auch noch fangen. Nur dem ausdauernden winkt der Siegeslorbeer. Ha, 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 ha. Nun sag schon, wie funktioniert dieses Ding? Ach, warum soll ich meine Zeit mit diesem blauen Zwerg vergeuden? Ich werde das Rätsel schon lösen. Hiermit ordne ich an, dass du dich augenblicklich in eine Schlumpffalle verwandelst. Hast du mich verstanden? Ha, du denkst wohl, du kannst dich wieder setzen, aber nicht bei mir. Aua, Autsch! Verwandeln, los, du Miststück. Verwandeln, hab ich gesagt. Bist du taub oder wie jetzt? Ach, vergessen wir diesen wertlosen Pilz doch einfach. Er kommt mit hinein in die Schlumpfsahnesuppe. Ha, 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 ha. Noch ein paar Minuten. Nur noch ein paar Minuten, Asriel, und die Suppe ist fertig. Ja, ha, ha. Was? La, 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 la. Tschüss. Komm sofort mit meiner Suppeneinlage zurück, du verräterischer Giftpilz. Zurück, das drehen wir noch mal. Ich bin hier der böse Wicht. Es wird schon dunkel, Papa Schlumpf. Wir müssen weitersuchen, wir können Baby nicht im Stich lassen. Keine Sorge, Papa Schlumpf, wir finden den kleinen Ausreißer schon. Ich hoffe, ich... Ich will euch was sagen. Was ist denn, Großvater? Nun, es war nämlich... Es ist nämlich... Was wolltest du sagen? Wisst ihr, ich wollte euch... Eigentlich wollte ich... Was ist das denn? Babyschlumpf! Babyschlumpf! Da-da-da-da-da! Wie schön, dass du wieder da bist, Kleiner. Noch nie fand ich etwas so schön ausgenommen, natürlich mich selbst, das gebe ich zu. Tja, was sollen wir denn jetzt bloß mit dir machen, du kleiner unartiger Racker, hm? Willkommen zu Hause, Babyschlumpf. Oh ja, mein Tag haben wir ja auch ganz toll. Ach ja, was wolltest du uns eigentlich sagen, Großvater? Wär ich? Nun, eigentlich wollte ich ja, genau das wollte ich. Unser kleiner Reisender scheint einen anstrengenden Tag gehabt zu haben. Tja, Großvater, auch junge Leute sind manchmal müde. Vielleicht sollte man das hier doch lieber wegstellen. Es fällt mir schwer, intellektuell nachzuvollziehen, was es daran gut findet. Nun, Schlaubi, Kinder sehen mit ihrer großen Fantasie manchmal Dinge, die wir Erwachsene zu sehen verlernt haben. Wahrscheinlich werdet ihr, werden wir, das Geheimnis nie ergründen. Gute Nacht, Babyschlumpf! Gute Nacht, Babyschlumpf! Fertigmachen für den Omnibus. Nun noch eine Riese Frühlingsfantasie. Ja, und ein Schuss Gelächter rundet die Sache schlumpfig ab. Mit dieser Lösung müsste in Omnibusgarten alles anfangen aufzugehen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, es ist Zeit fürs Picknick. Ich kann leider nicht mitkommen. Ich muss noch diese Lösung fertigstellen und muss sie bis heute Nachmittag in Omnibusgarten bringen. Wie schade, Papa Schlumpf. Ach, Schlaubi. Ja, Papa Schlumpf. Da ist noch eine wichtige Aufgabe, die ich dich bitten möchte zu übernehmen. Ich, Schlaubi Schlumpf, dein dir ergebene Assistent stehe stets zu deinen Diensten. Nimm Baby mit zum Picknick und pass auf den kleinen Racker auf. Hört gemacht, Papa Schlumpf. Oh, mein Kickel. Papa Schlumpf will bestimmt, dass meine Genialität auf Baby abfärbt. Flatternde Falten, macht das einen Spaß. Schlumpf, hurra. So was nenne ich Drachenspeigen, Blasen. Hallo, Forschi. Reizendes Picknick. Äh, hallo. Danke, Tarzanschlumpf. Ihr kommt gerade zur richtigen Zeit, um mir bei meinem Einschlumpf Kuchenwettessen zuzusehen. Mann, seht euch das an. Und hier seht ihr den Gewinner. Komm schon, Tarzanschlumpf. Jetzt ist das Dreibeinrennen dran. Hey, warte doch. Schlaubi, möchtest du das Dreibeinrennen mit mir zusammen machen? Ich gratuliere zu dieser Wahl, Forschi. In mir hast du den talentiertesten Dreibeinrenner gefunden. Genau genommen bist du der Einzige, der noch keinen Partner hat. Das Rennen fängt an. Ich zähle bis drei. Oh nein, das Rennen fängt schon an und ich habe noch zwei Beine zu viel. Hey, Clancy, halt Baby so lange, bis ich demonstriert habe, wie man Dreibeinrennen richtig durchzieht. Och, Schlaubi, ich bin doch schon ganz voll beladen. Entschuldige, Clancy, aber Dreibeine kommen eher durcheinander als zwei. Und Aussehen tun sie auch nicht besonders. Kudu, Kudu. Ja, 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 ja. Wilde Warzenkröten, war das ein super Rennen. Danke, Schlaubi, dass du mir gezeigt hast, wie man ein Dreibeinrennen richtig durchzieht. Nun, mein lieber Forschi, wie heißt es doch so weise in Schlaubi Schlumpfs Führer zum Sieg im 75. Kapitel Absatz Dreibein? Lerne zuerst, ein guter Verlierer zu sein. So, dann lerne du erst mal ein guter Partner zu sein. Na, wo ist Baby geblieben? Clancy hat ihn sich genommen. Oh, weier Baby, wo hast du dich nur versteckt? Wo bist du, Baby? Komm zurück! Baby! Baby! Wir gehen zurück ins Dorf und erzählen es Papa Schlumpf. Gehen wir. Gute Idee. Keine Sorge schon, Tina. Ich bleibe hier und arbeite mich durch das ganze Essen durch, bis ich Baby finde. Und ich helfe dir. Schlumpf, hurra! Tarzanschlumpf hat die Hunde zur Hilfe geholt. Ich meine natürlich das Eichhörnchen. Also ehrlich, Papa Schlumpf, so verantwortungslosen Schlümpfen wie Clancy sollte man wirklich die Ohren langziehen. Aber nicht jetzt, Schlaubi. Tarzanschlumpf, du hast genau die richtige Spur gefunden. Die hat Baby Schlumpf uns hinterlassen. Das war ja ganz schön schlau von Baby. Verschwundene Flöhe, ich kann Baby nirgends finden. Weil unser Baby sich verlaufen hat und einzig und allein Klamm, sie ist schuld daran. Ach ja, ich schon wieder? Wir wollen jetzt nicht die Schuld suchen, sondern wir sind dabei, Baby zu suchen. Und ich habe das Gefühl, dass wir ganz nah dran sind, Baby zu finden. Gut gemacht, Schnüffler! Aufeuer, wenn Baby was passiert wäre, dann würde ich mir ewig Vorwürfe machen Oh nein, die Bären haben Baby gefressen und Clamsi ist schuld daran Oh, hey Baby, bist du da drüben? Beruhige dich Clamsi, Bären fressen keine Schlümpfe Erstaunlich, sie zeigen uns den Weg, den Baby gekrabbelt ist Wiedersehen, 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 wiedersehen So, Baby ist wieder zu Haus und ich mache mich auf den Weg zu Homnibus Jetzt wäre es doch an der Zeit, Clamsi, für seine Unachtsamkeit zu bestrafen, Papa Schlumpf Genug, Schlaubi, nun mach mal einen Punkt Kein Schlumpf wird jemals ohne ordentliche Gerichtsverhandlung verurteilt Genau, Papa Schlumpf, da bin ich vollkommen deiner Meinung Passt gut auf Baby auf, solange ich nicht da bin Auf Wiedersehen, Papa Schlumpf Das ist die Idee, ich werde Clamsis Schuld beweisen Hast du nicht gehört, was Papa Schlumpf gerade gesagt hat? Doch, ganz genau, wie Papa Schlumpf so weise gesagt hat Kein Schlumpf soll bestraft werden ohne gerechte Verhandlung Deshalb werde ich, Schlaubi Schlumpf, Clamsi, öffentlich vor Gericht stellen Vor Gericht stellen? Oh, Schlaubi stellt mich vor Gericht? Was ist denn bloß ein Gericht? Ich werde klipp und klar beweisen, dass Clamsi schuldig ist Schuldig, schuldig, schuldig Äh, äh, tatsächlich? Nun, Herr Petzner, Verfolger Schlumpf, dann werde ich beweisen, dass Clamsi unschuldig, unschuldig, unschuldig ist Äh, das auch? Ich hoffe doch, du magst Brot und Wasser Was schnumpft denn hier vor? Äh, dieser Gefangene gehört hinter Schloss und Riegel Er ist unschuldig, solange die Schuld nicht bewiesen ist Also, ich bleib hier drinnen, da bin ich wenigstens sicher Äh, Clamsi ist schuldig, Clamsi ist nicht schuldig Gefängnisausbrüche sind lustig Oh, diese Blätter beißen sich mit meinem zarten Turm Hey, hey, was geht da vor? Hallo Clamsi, wir haben dich aus dem Gefängnis befreit Tja, das ist wirklich nett von euch, danke, aber ich kann noch nicht gehen Warum denn nicht? Na, ich muss rausfinden, ob ich schuldig oder unschuldig bin Das hohe Gericht erbittet Ruhe Sei nur ganz ruhig, Clamsi Ja, bald bist du wieder ein freier Schlumpf Ah, das ist Schlaubis erste Gerichtsverhandlung Und er hat schon zwölf Bücher mit Schlaubi Schlumpfs Rechtstipps vollgeschrieben Die Perücke ist hinreißend an ihn, aber die Robe ist gar nicht seine Farbe Ich, der ehrenwerte Richter Torti-Schlumpf, erkläre die Sitzung hiermit für eröffnet Und ich, Schlaubi Schlumpf, Meister der Schlumpfjustiz, werde mit einem kurzen Plädoyer den Fall umreißen Ich gedenke, Clamsi wegen Babyverlierens ersten Grades schuldig zu sprechen Ratschlagende Reptile, was für eine riesenlangweilige Rede erhält Und ich, Schlaubi Schlumpf Hey, Schlaubi, gleich hört keiner mit zu Ich rufe den Zeugen Baby-Schumpf zum Verhör Versprichst du die Wahrheit zu sagen, die reine Wahrheit und nicht, dass die Wahrheit so wahr dir Schlumpf helfe? Einspruch! Der Zeuge kann ja noch nicht mal sprechen Eine reine Formsache, bitteschön, euer Ehren Ja, der Einspruch ist abgelehnt Läuliche Löwen, es sieht so aus, als ob der Richter Schlaubi aus der Hand frisst Ruhe im Gerichtssaal Der Zeuge muss gewechselt ergewickelt werden Ich rufe Schlaubi Schlumpf zum Verhör Was? Mich? Hattest du nicht den Auftrag, am besagten Tag auf Babyschlumpf aufzupassen? Also, äh, also ich, äh, äh, Einspruch! Unsauberer Druck auf den Zeugen! Um Satz gegeben! Ist es nicht wahr, dass du Baby zurückgelassen hast, damit du dich beim Picknick besser vergnügen konntest? Einspruch! Jetzt führt sie den Zeugen! Meine Güte, wohin führt sie ihn denn? Wo warst du in der Nacht des Morgens des fraglichen Tages, na? Einspruch! Wie soll Tatsanschlumpf diese Frage verstehen, wenn ich es nicht mal kann? Bestochene Büffel, was ist das? Ach, das darf doch nicht wahr sein! Schlaubi, Torti, sagt mal, wie konntet ihr nur? Schlamm und Spur, schlau! Schlau! Die Gerechtigkeit ist zufriedengestellt! Das darf doch nicht wahr sein! Und wir für uns darf nicht da sein! Schlau! Das ist eine gewöhnliche Gemeinheit! Schlau, Schlau! Schlau, Schlau! Was ist denn hier los? Ich bin ja so froh, dass du zurück bist, Papa Schlumpf. Jetzt haben wir endlich Ruhe im Gericht. Gericht? Papa Schlumpf, Schlaubi hat Klamsi verklagt, weil er Baby verloren hat. Nun, nicht nur Klamsi hatte die Verantwortung für Baby. Jeder Schlumpf und Schlumpfling ist gleichermaßen verantwortlich für Babys Wohlergehen. Ach, da fällt mir ein, wo ist denn Baby? Baby? Baby! Ach, aber was ist denn los? Oh je, Baby ist schon wieder verschwunden. Alle Schlümpfe folgen mir. Wir müssen Baby so schnell wie möglich wiederfinden. Oh nein, ist ja furchtbar. Jetzt ist Klamsi weg. Da bist du ja, Baby. Bin ich froh, dass dir nichts passiert ist. Gut gemacht, Klamsi. Bravo, cool, super. Baby ist in Sicherheit und du hast das geschafft. Hurra, Klamsi! Sehr gut, ihr habt den Flüchtigen eingefangen. Lasst uns schnell ins Dorf zurückgehen, damit ich endlich zum abschließenden Plädoyer komme. Dein Fall ist aus und vorbei. Bleibt die Gerechtigkeit. Also wirklich nett. Du sagtest, du wolltest einige Freunde besuchen. Meine Zeit ist zu schade, um den Tag mit drei kläffenden Wolfswelten zu verbringen. Guck mal, Schlaubi. Sind diese Kerlchen nicht niedlich? Klamsi, Klamsi, Klamsi. Das sind sie nur, solange sie jung sind. Sind sie erst mal erwachsen, werden sie zu reißenden Bestien. Sieh mal, Schlaubi. Mama Wolf ist ganz erwachsen und immer noch so nett. Bist du sicher, dass sie nicht testen wollte, wie ich schmecke? Lass uns bloß gehen, bevor wir diese übel riechenden Blumen den Appetit verdarben. Im Vertrauen gesagt, ich soll heute Abend schon viele zum Essen begleiten. Aber ich muss doch noch Mama Wolf helfen, für ihre Babys zu sorgen. Seitdem ihr Mann damals verschwunden ist, ist die Arme ganz alleine. Was meinst du, Schlaubi? Wir könnten mit diesen Welpen holt das Stöckchen spielen. Hopp! Hey! Bist du in Ordnung, Schlaubi? Natürlich nicht. Dank dieser brutalen Wolfsbrut bin ich schwer verwundet. Ach, komm schon, Schlaubi. Das ist doch bloß ein kleiner Kratzer. Klein, aber besorgniserregend. Das könnte das Ende meiner brillanten Schriftstellerkarriere sein. Och, das ist nicht so schlimm, Schlaubi. Die Zahl deiner Bücher reicht schon für zwei brillante Dinger da. Jetzt komm, Klamsi. Ich brauche deine Hilfe, um es bis zum Dorf zu schaffen. In meiner geschwächten Verfassung ist der Weg für mich allein viel zu schwierig. Besonders, wenn du vor Selbstmitleid zerfließt. Auf Wiedersehen! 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 Oh, wunderbar! Weiter so! Oh, wunderbar! Weiter so! Komm schon, Tarnon! Zirkuszuschauer sind gefährlicher als wilde Tiere im Zoo! Oh! Ich muss so schnell wie möglich für meinen Tanzbären einen Ersatz finden. Sonst wird mich diese Schummelnummer noch total aus dem Geschäft werfen. Ehrlich, Schlumpfin, ich gehöre wirklich ins Bett. Aber Schlaubi, es ist doch nur ein kleiner Kratzer. Sing mit in Harmonies Chor und du vergisst deinen Schmerz. Das fürchte ich auch. Ich werde genug damit zu tun haben, meine Ohren zuzuhalten. Achtung, alle Schlümpfe herhören! Es wird Zeit, sich für meine neue Mondscheinsonate einzusingen. Und eins, und zwei, und drei. La, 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 la. Toll! Schlaubi trifft diese hohen Töne wirklich gut! Hä, ha, ha, ha. Ich glaube, ich habe einen Frosch im Hals. Mein lieber Schlumpf, das hört sich eher nach einem Wolf an. Ich kann's nicht glauben. Mir ist ein Bart gewachsen, genau wie Papa Schlumpf. Schlumpfine wird heute von einem sehr distanziert aussehenden Schlumpf begleitet. Ich sehe schon vor mir, wie wir unter dem sanften Licht des Moos Was passiert mit mir? Oh, das muss Schlaube sein Oh, mein schöner Garten, der ist ruiniert Schlaube, Schlumpf, was hast du nur mit meinem Garten gemacht? Du, du, du Schalkes und wir Ein Wehrschlumpf Die erschreckten Schlümpfe waren in dem Zimmer gefangen Und dann sahen sie das große, haarige Monster Es kam näher und immer näher Oh, mein, so eine aufregende Geschichte habe ich ja wirklich noch nie gehört Au, weia Bonnerwette, ich muss ein besserer Geschichtenerzähler sein, als ich dachte Wackelt auf mich Papa Schlumpf, Papa Schlumpf Da ist ein Wehrschlumpf im Dorf, der wie Schlaube aussieht Was sollen wir tun, Papa Schlumpf? Komm, meine kleinen Schlümpfe, Schlaube muss in Gefahr sein Oh, Schlaube, mach nichts, was dir später leid tut Bei mir tut es dann noch viel doller leid Schlaube, warte, wir sind hier, um dir zu helfen Schlaube, komm zurück Er ist weg, Papa Schlumpf Oha Jetzt weiß ich, warum der Wehrschlumpf heißt Man weiß nie, wer als nächster dran ist Oh, was haben wir denn hier? Das ist ja eine neue Attraktion für meinen Zirkus Wie fängt du, Biest? Willkommen im Showgeschäft, mein flohzerstochener Freund Du bist gerade zur rechten Zeit eingetreten Sogar ein Schlumpf mit reinem Herzen Tag und Nacht Wird ein Wehrwolf werden, wenn der Wolfsfluch blüht Und hell der Mond vom Himmel lacht Oh, wei, Papa Schlumpf Die Geschichte ist ja fast so schrecklich wie Schlaube Du meinst also, so ein kleiner Kratzer hat Schlaube zum Wehrschlumpf gemacht? Ja, nett Und wenn er morgen um Mitternacht keinen Kranz aus Knoblauch und Silberwurzel um den Hals gelegt bekommt Wird Schlaube jedes Mal, wenn Vollmond ist, zum Wehrwolf werden Wie bin ich hier reingekommen? Das war wohl die schlimmste Nacht meines Lebens Es war die beste Nacht meines Lebens Denn ich habe dich gefunden Malakow? Oh, ich gehe jetzt wohl am besten nach Hause Dies ist jetzt dein Zuhause Von jetzt an wirst du der große Star in meinem Wanderzirkus sein Gewöhn dich an deinen neuen Zimmergenossen, Kreatur Von jetzt an wirst du den Rest deines Lebens mit ihm verbringen Du verschwendest deine Zeit, Malakow Nichts auf der Welt wird mich dazu bringen, für dich aufzutreten Ist das so? Nun, dann werde ich dir zeigen, was gerade draußen zu sehen ist Oh nein, nein Du wirst heute für Malakow tanzen Oder ich werde dich mit meiner Peitsche streicheln Schlumpf sei Dank, dass wir endlich etwas Silberwurzeln gefunden haben Aber wie werden wir es jemals schaffen, Schlaubi zu finden, Papa Schlumpf? Mama Wolf kann uns helfen, Schlumpfine Aber nur, wenn Forsy hier bleibt und auf ihre Babys aufpasst Meint ihr, dass Schlaubi zum Zirkus gegangen ist? Schlumpf Hurra! Mama Wolfchen was entdeckt zu haben Ach herrje, Mama Wolf hat nur einen anderen Wolf entdeckt Aber nein, Schlumpfine, das ist nicht nur irgendein anderer Wolf Das ist ihr vermisster Papi-Wolf Äh, danke Mama Wolf Wie sollen wir Schlaubi jetzt bloß finden, Papa Schlumpf? Großer Schlumpf, es ist Schlaubi Oh weia, wie kriegen wir diesen Kranz um Schlaubis Hals ohne unseren Hals zu riskieren? Wie gefällt euch dieser Schlangenledergürtel? Mama Wolf! Du gibst uns Schlaubi auf der Stelle zurück Na tu, was sie gesagt hat, Talbo Oh, ich bin direkt ein Fan von solchen Familienfeiern Oh, Papa Schlumpf, was sollen wir jetzt nur tun? Ich, äh, ich weiß auch nicht, Schlumpfine Warte, ich hab eine Idee Vielleicht gibt es noch einen Teil von Schlaubi, der sich noch an uns erinnert Nett, warte! Du erinnerst dich doch noch an uns, Schlaubilein Wir sind deine Freunde Großer Schlumpf, es funktioniert Schlaubi, kannst du dich erinnern, dass du meinen Experimenten immer deine persönliche Note verdienen hast? Und daran, dass du die Eigenschaft hast, immer und ewig nur über dich selbst zu reden Jetzt hör mal, Schlaubi, du erinnerst dich doch an mich, oder nicht? Ich bin dein bester Freund Was ist denn los mit dir? Mach sie endlich fertig! Ah, das hat mir gerade noch gefehlt Ein heulsusiger Wehrschlumpf Du wirst doch ganz anders klingen, wenn du dies hier gespürt hast Zurück, sage ich Zurück! Schlumpf, hurra, da sind ja Mama und Papa Wolf Sieht aus, als ob Madakows Bühne jetzt die Straße sein wird Ja, ist ja schön, aber wo ist Schlaubi geblieben? Oh, weia, da ist er! Großer Schlumpf, er will entfliehen Komm zurück, Schlaubi, sonst bleibst du für immer ein Wehrschlumpf Keine Sorge, Schlaubi, ich rette dich! Schlaubi! Ach, was ist denn nun passiert? Tja, also Schlaubi, du hattest dich in einen Wehrschlumpf verwandelt Schlumpf sei Dank, ein gewisser Spieltrieb steckt doch in jedem Sogar in einem Wehrschlumpf Ach, du großer Schlumpf, das klingt wie Schlaubi Ach, du großer Schlumpf, das klingt wie Schlaubi Ach, du großer Schlumpf, das klingt wie Schlaubi Schlaubi! Wir dachten schon, du würdest dich wieder in einen Wehrschlumpf verwandeln Oh, Schlumpfine, Schlumpfine, Schlumpfine Ich hab doch nur meine Wolfsfreunde gerufen Schlumpf, Schlumpf, knee, wer kann denn bei diesem Gejaune schlafen? Das ist, weil sie beim Bellen die Töne nicht treffen Aber mit Schlaubi Schlumps, Wegweiser zum harmonischen Heulen Heulen wir euch in kürzester Zeit in einen sanften Schlaf In Ordnung, beruhigt euch jetzt alle. Noch zwei Minuten bis zum Vorhang. Habt ihr alle euren Text gelernt? Jawohl, Stumpfine. Hast du denn auch deinen Text gelernt, Forsy? Oh, aber natürlich. Galaga-Vaga. Ja, aber was sagt der Drache, nachdem er Galaga-Vaga gesagt hat? Prinzessin der Unterwelt, hört auf meine... Hört meine Bitte. Fürchtet nicht den bösen Hexenmeister. Hört mir zu. Oh ja, richtig, richtig. Also denkt dran, verheddert eure Schnüre nicht und wenn ihr euren Text vergesst, flüstere ich ihn euch zu. Das Schlumpftheater begrüßt euch herzlich. Seht jetzt die Schlumpfling-Truppe in dem wundersamen Stück, der mutige Ritter und der Drache. Oh, glücklicher Tag. Oh, glücklicher Tag. Ich weiß, dass ich niemals ein Gedicht sehen werde, das so schön wie ein Baum ist. Ah, da bist du, Prinzessin. Oh weh, es ist der böse Hexenmeister. Du entkommst mir niemals. Galaga-Vaga. Oh, weh mir. Wer wird mich retten? Galaga-Vaga. Prinzessin von unserer... Welt? Unterwelt, hört meine Bitte. Unterwelt, hört meine Bitte. Fürchtet nicht, den bösen Zauberer. Hört auf mich. Auf mich? Prinzessin unserer Welt, hört auf meinen Furcht. Galaga-Vaga. Kennt ihr den? Wisst ihr, was ihr bekommt, wenn Großmaul durch euren frisch angelegten Gemüsegarten läuft? Nein. Was? Matschgemüse. Und kennt ihr den schon? Wie zählt ein Monster bis 345.000? Wie? An seinen Fingern. Hab ich euch schon diesen tollen Witz erzählt? Oh, Forsy, wie konntest du nur? Alle waren so fleißig und du hast nicht mal versucht, dich an deinen Text zu erinnern. Aber... Ach, du hast nur einfach da gestanden und deine albernen Witze erzählt. Die brachten alle zum Lachen. Du hast unser Stück ruiniert. Es haben aber doch alle so sehr gelacht. Du hast uns alles kaputt gemacht. Seht endlich ein, ich, der Galaga-Vaga. Ich bin der Star. Und einen Star wie mich kann nichts und niemand aufhalten. Ich meine, ich hab die da draußen wirklich zum Lachen gebracht. Oh, Forsy, hör jetzt auf. Niemand hier ist glücklich über das, was du getan hast. Wirklich? Fandet ihr, Schlumpflinge, mich denn nicht toll? Könnt ihr mir dann nochmal verzeihen? Aber natürlich verzeihen wir dir, Forsy, doch nicht heute. Schlaubi sagt, das Theater war ein Desaster. Was ist ein Desaster, Papa Schlumpf? Nun, Klamsi, ich denke, er meint, dass es überhaupt kein Theater war. Aber ich hab sehr gelacht. Ich habe auch gelacht, Klamsi. Doch die Handlung des Stückes ist dabei ziemlich verloren gegangen. Sag mal, kennt ihr den schon? Den mit der Fliege in der Salbe? Oh, hallo, Forsy. Hör mal, du warst heute wirklich witzig. Danke. Hat es dir auch Spaß gemacht, Papa Schlumpf? Ja, das hattest. Du warst sehr unterhalten. Ja, Schlumpfine und die Schlumpflinge fanden das nicht. Sie waren ziemlich sauer. Das ist verständlich. Aber ich war einfach toll. Du hast gelacht. Alle haben sie gelacht. Ich verstehe wirklich nicht, warum Schlumpfine und die Schlumpflinge so verärgert sind. Wir sollten später darüber reden. Ich bin im Augenblick ziemlich beschäftigt. Was tust du da? Papa Schlumpf forscht als Forscher. Was ist denn forschen? Forschen, Forsy, ist die wissenschaftliche Suche nach etwas, das man einen verborgenen Schatz nennen könnte. Wahnsinn, das ist ja richtig spannend. Galagawaga. Das Zeug sieht lecker aus. Darf ich mal naschen? Das würde ich dir nicht empfehlen. Wieso nicht? Weil dieses Zeug, wie du es nennst, die Realität mit der Mythologie verbinden könnte. Wie funktioniert das? Das weiß ich noch nicht. Hungrig. Galagawaga. Galagawaga. Du bist, bist du wirklich lebendig? Erstaunlich. Weißt du, was für Redatum fliegen kann? Oh, weia. Das weiß ich nicht. Ein Müllcontainer. Mann, das ist toll. Wirklich toll. Hey Schlümpfe, seht euch das an. Forschis Puppe hat sich in einen Drachen verwandelt. In einen echt lebendigen Drachen. Hallo, vier Auge. Ich bin Henry Galagawaga, kurz Henne. Das kommt daher, weil ich so viel im Haus rumhocke. Papa Schlumpf, wer ist diese grässliche Kreatur? So viel ich weiß, ist dieser Galagawaga ein Fabelwesen. Tja, dieses Fabelwesen ist gerade mit Forsy und meiner Brille durch die Tür davon geflogen. Also Jungs, was gibt's hier so zu tun? Wir könnten fliegen. Wir könnten Quatsch machen. Oh, das wird ein bisschen komisch. Papa Schlumpf, was unternehmen wir gegen das, das Ding? Das kann ich dir nicht sagen, Schlaubi. Ich weiß es noch nicht. Galagawaga! Oh Mann, hast du das gesehen? Komisch! Nicht komisch, überhaupt nicht komisch. Ganz und gar nicht komisch. Oh Junge, das wird sicher die größte, die beste, die lauteste, die erstaunlichste. Überraschung, die ich je fabriziert habe. Oh, verflickst, das Band ist viel zu kurz. Ich werde noch ein Stück abschneiden müssen. Junge, war der überrascht? Komisch! Nicht komisch, Forsy Schlumpf, komisch war das auf gar keinen Fall. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, Traumi, aber die Idee vom Fliegen hat dir bisher doch nur Frust gebracht. Ach, Andy, wenn ich fliegen könnte, würde der Traum meines Lebens in Erfüllung gehen. Du holst dir nur Beulen und blaue Flecken. Mehr als die Schlumpflinge in einem ganzen Sommer. Hier, halt mal. Galagawaga! Ich dachte, der einzige, der hier Streicher spielt, ist Jogi. Junge, was war das für ein toller Tag. Spaßiger als ein fassvoller Schlumpf. Jetzt bin ich müde. Ich auch. Du schläfst in der Spielzeugkiste. Nein, verstanden. Nein, immer mit der Ruhe. Jetzt hör auf mit deinen Spießen. Lass mich los. Ich kann nicht loslassen. Du musst aber loslassen. Das sagst du so einfach. Lass mich im Feuch los, du fischer Drache. Lass du mich doch los. Lass mich runter. Sag mal, kennst du schon den, Bruder? Lass mich runter. Galagawaga! Schlumpfbär, ein Topf, ein ganzer Topf wohl. Holt euch schnell was, solange er noch heiß ist. Schlumpfbär, ein Topf! Tolosi wollte mit dem Galagawaga sprechen. Da hat er die Farbe von seinem Meisterwerk abgedeckt. Er hat einen von Beauty-Spiegeln zerbrochen. Und meine Brillengläser auch. Galagawaga, alle zusammen. Ich bin hungrig. Kommt schon, Forsy, lass uns was essen. Junge, das Zeug ist ganz scheußlich. Hey, du kriegst mehr essen. Furchtbar ruhig hier drin. Lass, kennt ihr eigentlich den schon? Warum hat das unsichtbare Monster in den Spiegel gesehen? Um sich zu vergewissern, dass es immer noch nicht da war. Wisst ihr was? Ihr Schlüpfe seid ein richtig langweiliger Haufen. Richtig langweilig. Komm, Forsy, alter Kumpel, lass uns verschwinden. Nein, lass mich runter, ich will nicht. Papa, Schlumpf, hilf mir, hilf mir, hilf mir. Was für eine blödsinnige Landung. Ich habe mir den Knöchel verstaucht. Selber schuld, du bist zu schwer. Ich bin so müde, dass ich nicht mehr fliegen kann. Wo willst du mich denn hinbringen? Ich bringe dich nirgendwo mehr hin. Ich weiß nicht, wo ich herkomme. Ich weiß nicht, wo ich hier gelandet bin. Und ich weiß nicht, wo ich hin soll. Denkst du, es gefällt mir auf deinem blöden Arm? Ich hasse es. Ich hasse es auch. Ich will nach Hause. In dieses langweilige Dorf vergiss es. Was sagst du, vor ein paar Minuten? Ein Frettchen ist heute Nacht auf der Jagd. Vielleicht schnappt sich ja das Frettchen den Galaga-Waga. Dann ist Forsy in schrecklicher Gefahr. Die Eule wird uns den Weg zeigen. Beeil dich, Eule. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Du kannst nicht mehr fliegen. Was machen wir bloß? Wird dein Entmythologisierungsstab funktionieren? Das hoffe ich. Allerdings habe ich ihn noch nie ausprobiert. Also Galaga-Waga, entweder wir halten hier zusammen oder wir werden einzeln gefrisst. Das sehe ich auch so. Gut, dann sage ich dir jetzt, was du tun sollst. Hoffentlich kommen wir nicht zu spät. Ich fürchte, Forsy, das war's wohl. Oh, Will, was für ein Ende. Wir sind verloren. Ich hab's geschafft. Ich hab's geschafft. Papa Schlumpf. Jetzt hör mir mal zu, Frettchen. Dieses Wesen wird deinen Hunger nicht stillen. Es ist ein Fabelwesen. Und nun mach dich auf den Weg und such dir was Passenderes. Nun zu dir, Galaga-Waga. Es ist meine Absicht, dich dahin zurückzubringen, woher du kamst. Das soll mir recht sein. Tja, ich schätze, das war's dann endgültig. Das schätze ich auch. Junge. Hör zu, Schlumpf. Es war nett, dich kennenzulernen. Vielleicht kommst du hier eines Tages zurück. Wer weiß, ich würde dich sehr gerne wiedersehen. Schlumpfling Forsy, hebe deine rechte Hand und sprich mir nach. Dem Mytho-Stab, dem Mytho-Stab, nimm dieses Wesen fort. Dem Mytho-Stab, dem Mytho-Stab, nimm dieses Wesen fort. Galaga-Waga, beende die Saga. Kehr nun zurück zu deinem Stern. Galaga-Waga, beende die Saga. Kehr nun zurück zu deinem Stern. Wo ist er jetzt, Papa Schlumpf? Ob ich ihn wohl jemals wiedersehe? Er ist jetzt im Land der Mythen. Ich weiß nicht, ob du ihn je wiedersehen wirst. Aber das soll jetzt nicht unsere Sorge sein. Zeit, nach Hause zu gehen. Hast du gehört? Zeit, nach Hause zu gehen, Galaga-Waga. Und endlich Zeit, den Text zu lernen. Oh, du hübsches Teufelchen. Du kannst alle diese tollen Bewegungen, ist wahr? Sieh doch mal, jetzt scheint sich alle Schlümpfe auf das jährliche Surfbrettrennen vorzubereiten. Beauty, warum übst du für das große Rennen nicht ein bisschen im Wasser? Um Gottes Willen, nein, dabei könnte doch mein Gesicht nass werden. Nun gut, jeder Schlumpf, wie er will. Oh, Handy, hast du mir denn schon mein Surfbrett maßgerecht angefertigt? Tut mir leid, Schlumpfine, aber vorher musste ich noch einen anderen Auftrag ausführen. Oh, Scheiße. Wenn das so weitergeht, wird Baby surfen, bevor es laufen kann. Spielende Kätzchen. Wollen wir zusammen Matschkuchen backen, Schlumpfine? Oh, nein, jetzt ist mein neuer Badeanzug ruiniert. Das soll wohl heißen, dass sie nicht mit mir spielen will. Ich kann auch nicht, ich muss das Rennen vorbereiten. Sicher wird Baby gern mit dir spielen. Gurgelnde Meerschweinchen. Und selbst Baby ist zu beschäftigt, um mit mir zu spielen. Oh, ich wünschte, ich hätte wenigstens eine gute Freundin, die mit mir spielt. Kinder, Kinder, Kinder. Hier ist doch die Akademie für gute kleine Zauberinnen. Und was meint ihr, benehmen sich gute kleine Zauberinnen so? Nein, Zauberin Widdel. In der ersten Lektion heute werdet ihr lernen, wie man aus Fröschen Prinzen zaubert. Oh, entschuldige, Zauberin Widdel, ich hab mich verspätet. Oh. Hallo Melina, ich fürchte, du brauchst dringend einen Besenstiel-Notlande-Kursus. Ja, Zauberin Widdel. Also dann, Kinder, fangt mal an, Fröschen Prinzen zu verzaubern. Ja, Zauberin Widdel. Sehr gut. Ausgezeichnet. Überaus talentiert. Und nun Melina, jetzt zeig mal, was du kannst. Hokuspokus, auf geht's. Kinder, ich glaube, wir sollten mal frische Luft schnappen. Folgt mir. Ja, Zauberin Widdel. Mein Zauberspruch war wohl nicht ganz richtig. Trotzdem sieht mein Prinz niedlich aus. In Ordnung, Kinder. Zeit für eure heutige Besenflugstunde. Ja, Zauberin Widdel. Und vergesst nicht, wieder euch anzuschnallen. Ja, Zauberin Widdel. Ausgezeichnet, Kinder. Oh, Fluffy, ich denke, ich kann allen Mädchen eine Eins geben. Darf ich es jetzt nochmal versuchen, Zauberin Widdel? Na gut, aber ich bitte dich, sei vorsichtig. Keine Sorge. Los, Besenstielchen, jetzt zeigen wir mal, was wir können. Ah! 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 Nun, du hast ja gesagt, es wäre ein Notlandekursus. Ich glaube, du bist nicht mal als fliegender Waschlappen zu gebrauchen, Melina. Ja, Zauberin Widdel. Na gut, Kinder, jetzt geht mal schön spielen. Ja, Zauberin Widdel. Blöder Zauberkram. Ich bringe immer alles durcheinander. Ohne mich werden sie viel glücklicher sein. Mit all diesen brillanten Schlumpffallen müsste man doch wenigstens einen lächerlichen Schlumpf fangen können. Es muss doch einen Weg geben, diese verdammten blauen Ungeheuer zu fangen. Aber wie? Hey, zum Teufel, was war das? Eine Zauberin mit einem Bösenstil. Hm, das bringt mich auf eine gute Idee. Ja, ja. Ich glaube, es ist an der Zeit, die Schlümpfe mal aus der Luft zu fangen. Ach, wie schön wäre es, wenn ich jemanden hätte, der mit mir spielen würde. Oh, Spatzende Spatzen, was war das? Ihh! Ich würde meinen Zauberumann für eine trockene Landung geben. Ich hoffe, es ist dir nichts passiert, wer immer du auch sein magst. Mein Name ist Melina. Ich bin eine schlechte kleine Zauberin. Schlechte kleine Zauberin? Nun, eigentlich bin ich eine gute Zauberin. Ich kann nur nicht so gut zaubern. Und, und, und wer bist du? Ich heiße Sassett und bin ein Schlumpfling. Ist das dein Zauberstab? Ja, aber leider habe ich noch längst nicht alle Tricks drauf. Ui, kannst du ihn denn benutzen, um mit mir Matschpasteten zu zaubern? Das ist doch ein Klacks. Natürlich kann ich das. Oh je, eine falsche Pastete. Weinst du etwa wirklich ein kleines Stück? Toll, kühner Hasel. Das war ja großartig. Zauberkram. Ja, ich glaube, das war ganz gut. Ich kann es nicht erwarten, bis die anderen Schlumpfe meine neue Freundin kennenlernen. Es klappt, Asraeel. Mit diesem fliegenden Besen werden wir auf einen Steich alle Schlümpfe aus dem Wald fegen. Es wäre vielleicht angebracht gewesen, einen Fallschirm mitzunehmen. Viel Glück, meine kleinen Schlümpfe. Oh je, der Wind reicht nicht, um unsere Segel zu füllen. Klar, dann muss ich uns wohl mal einen Sturm blasen. Ach, von dem Paddeln bin ich total erledigt. Ich hasse Paddeln. Dann versuch doch mal meine neue Segelwindautomatik, Muffi. Meine Güte, was für ein langweiliges Rennen. Glücklicherweise gibt es noch etwas Schönes zu betrachten. Wenn erst mal richtig Wind aufkommt, wird's schon losgehen. Achtung, großer Schlumpf, ein Firbelsturm. Ich hasse Wärbelsturm. Ach, ich halte diesen Wind für reichlich übertreten. Überschlagende Wellen, geht's nicht auch etwas weniger? Habe ich das etwa angerichtet? Oh je. Erstaunlich. Es ist Sassett mit einer kleinen Zauberin. Oh nein, mein Strandbankett reicht höchstens noch für eine Diät. Tut mir leid, Papa Schlumpf. Ich wollte euch wirklich nicht den Spaß verdarben. Nun, dank dir und deiner neuen Freundin ist unsere schöne Regatta ins Wasser gefallen. Hilfe! Ertrinkende Meeresfrüchte, Schlumpfine ist in Gefahr. Zauberkram, gleich ist sie gerettet. Nun seht euch das an, ich bin ja plötzlich ein Meeresschlumpf. Gute Arbeit, Melina. Schlumpfine ist gerettet, nun kannst du sie zurückverwandeln. Das, das kann ich nicht. Was willst du damit sagen? Den Zauber lernen wir erst im nächsten Semester. Oh nein! Habt ihr überall nach Melina gesucht? Ja, Zauberin Wittl! Wir müssen sie einfach finden, bevor sie ein schreckliches Unglück anrichtet. Ich wage gar nicht daran zu denken, was schon geschehen sein könnte. Au! Du liebes Bisschen, schon zu spät. Auf eure Besenstiele, Kinder. Wir müssen zum Strand. Ja, Zauberin Wittl! Oh, Papa Schlumpf! Kannst du denn überhaupt nichts für mich tun? Wie lange muss ich denn noch hier zappeln? Tut mir leid, aber nur eine andere Zauberin kann dich erlösen. Also, wir sollten ganz schnell etwas unternehmen. Schlumpfine sieht schon ganz grün um ihr Doppelkinn herum aus. Ich hasse grün um ihr Doppelkinn! Stolpernde Schwertfische, da haben wir ein schönes Durcheinander angerichtet. Nichts, was der liebe Onkel Gargamel nicht wieder in Ordnung bringen könnte. Gargamel! Sieh doch, Asrael, ein frischer Schlumpf fürs Abendessen. Oh nein, Papa Gargamel hat ja auch einen fliegenden Besenstiel. Haha, ein ganzes Netz voller Schlümpfe, ein toller Fang. Pass auf, ich rette dich, Zazet. Wo kommen denn plötzlich die Pferdestärken her? Zauberkram, ich kann auch gar nichts richtig machen. Jetzt werden wir uns diese elenden Schlümpfe auf einem Feuerchen rösten. Planschende Perlhühnerdecker, das ist ja noch gemeiner als Papi Gargamel. Und genauso hinterhältig. Oh nein, was soll ich nur tun? Ich muss sie retten. Oh! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh Und ich dachte, ihr wäret froh, mich endlich los zu sein, weil ich doch immer alles falsch mache. Ich bin sicher, wenn du fleißig weiterstudierst, wirst du die Zauberschule mit fliegenden Fahnen bestehen. Und was ist jetzt damit? Fertig? Jetzt zielen? Getroffen! Ich fing schon an, mich wie ein Fisch ohne Wasser zu fühlen. Oh, oder besser gesagt, wie ein Schlumpf ohne Luft. So, und jetzt, Melina, wollen wir die kleinen blauen Wesen auch wieder zurückverwandeln. Flatternde Schmetterlinge, wir sehen doch immer so aus. Wie bitte? Wir sind kleine blaue Schlümpfe. Sie hat recht. Und dank des Set habe ich jetzt eine richtige kleine blaue Freundin. So, das ist also das Land der Nebbets. Also, wenn ihr mich fragt, ein langer Weg, um irgendein Wasser zu holen. Nicht irgendein Wasser, Schlaubi. Dieses magische, mineralhaltige Wasser aus dem Fluss Nebbet wird Famis Ernte in diesem Jahr besser und schneller wachsen lassen. Siehst du, hier im Land der Nebbets ist die Natur noch im Gleichgewicht. Das magische Wasser lässt die nebigonischen Pflanzen unheimlich schnell wachsen. Und das müssen sie auch, weil die Nebbets einen Riesenappetit haben. Schlupflinge, diese Nebbets wissen, wie man sich amüsiert. Knoddelige Kätzchen, dieser kleine Kerl wäre sicher ein schlumpfiges Haustier. Können wir diesen Nebbet als Haustier behalten? Ja, wir versprechen auch immer, gut für ihn zu sorgen. Seid ihr Schlupflinge völlig übergeschnappt, wisst ihr nicht, dass das bedeuten würde, das vollkommene Gleichgewicht der Natur zu zerstören? Also, diesmal muss ich Schlaubi wirklich recht geben, Schlupflinge. Wirklich? Ich meine, klar habe ich recht. Ja, Nebbets gehören ins Land der Nebbets und wir gehören ins Schlumpfdorf. Lasst uns jetzt nach Hause fliegen. Schlupfie, du, ich glaube, wir müssen dem kleinen Kerl auf Wiedersehen sagen. Zu spät, ihr ist weg. Nein, ist er nicht. Und ich glaube, er möchte mit uns kommen. Nebbet, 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 Nebbet. Versteck dich. Wir nehmen ihn einfach mit ins Schlumpfdorf als unser neues Haustier. Alle an Bord und bereit zum Abflug, Opa. Ich auch nur. Ich kann meine Brille nicht finden. Du brauchst nichts zu suchen. Ich, Schlaubi, Schlumpf, ich werde den Ballon jetzt starten. Das Sext und Submität gibt sofort die Brille her. Diesen Zauberballon zu fliegen ist viel schwerer, als es aussieht. Ich wünschte, mein Kopf wäre etwas härtert. Aber ich muss diesen Zauberballon fliegen. Abracadabra, a la Kazzon. Hör mir zu, oh Zauberballon. A la Capresto, bitte ganz schnell. Ab ins Schlumpfdorf. Weg von der Stelle. Oh, schläfrige Schäfchen, ich werde müde. Der Zauber des Ballons beginnt zu wirken. Wacht auf, ihr Kleinen, wir sind zu Hause. Schlumpf, wie du das Ding aber schnell. Ja, aber wir sinken zu schnell. Da stimmt etwas nicht. Die Ballonsteuerung arbeitet nicht richtig. Offensichtlich brauchst du doch meine Hilfe. Au, dir geht wohl besser in Schlaf aus dem Räumen. Auweia, das sah nach einer unsanften Landung aus. Wie fliegt er sich denn? Nicht besonders gut, Handy. Ich schätze, unser Zauberballon ist reif für den 100 Flügezängen ab. Oh, ich kann dir helfen. Baby, du hast da ja eine ganz wunderschöne Blume. Schenkst du sie mir für meinen Garten? Hier ist ein magisches Wasser, Farmy. Danke, Schlaubi. Das ist genau das Richtige für dieses Getreide. Also, dieses Wasser zu holen war keine Kleinigkeit. Ich habe dafür mein Leben riskiert. Bösartige Nippets haben mich angegriffen. Ich muss schon sagen, dieser Nippet ist wirklich zutraulich. Schlumpf, wie du. Das ist ein tolles Haustier. Solange keiner von den anderen schlüpfen weiß, dass wir es haben. Oh, oh, seine Lieblingsblumen sind alle. Nippet, nippet, nippet. Und ich glaube, es ist hungrig. Hey, mein Lieblingskissen. Du gefräßiges Tier. Wir sollten Futter besorgen und zwar schnell. Sie sieht wunderschön aus hier mitten in meinem Garten. Findest du nicht? Oh ja, eine wirkliche Schönheit. Und ein paar Tropfen von diesem magischen Wasser werden sie noch besser gedeihen lassen. Oh, vielen Dank, Farmy. Bitte gern geschehen. Kommt schon, frest euren Dünger. Ich möchte, dass dieser Garten für den Wissenschaftswettbewerb in der Zauberschule gigantisch groß wird. Dann gewinne ich den ersten Preis, kann zurück in die Schule und endlich weg von Gargamel. Ich schätze, meine Drachenmäulchen sind doch hungrig. Ich sollte ihnen noch etwas mehr Dünger geben. Ich kann kaum bis heute Abend auf den Nachtisch warten. So gut, wie das riecht. Und das werde ich auch nicht. Bin gleich zurück. Nebbit, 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 nebbit. Haben wir dich endlich hier, bist du also. Nebbit, nebbit. Hey, sag mal, wie kommst du dazu, meine Torte aufzuessen? Schlumpf wie du, das war ich nicht, das war... Wir alle waren es, Torte. Wir konnten nicht widerstehen. Nun, ich werde auch nicht widerstehen können und sage es, Papa, Schlumpf. Mein Stilleben ist so echt. Ich habe das Gefühl, ich kann die Früchte fast schmecken. Meine Farbe ist banaler. Jedenfalls kann ich ganz sicher sein, dass meine Modelle nicht weglaufen. Oh nein, stopp! Mose Schokolade, ihr habt meine Bild durchschlöschert. Aber Toulouse, es ist doch gar nicht so, wie du denkst. Non, non, es ist viel schlimmer. Ihr habt sogar meine Modelle gestohlen. Papa, Schlumpf, ihr das erfahren? Meine Bücher, einer hat sie gestohlen. Meine Bücher! Wie angst sie, ach, wen haben wir denn hier? Ne Witz, ne Witz. Ach, Schlaubi, wir wollten den Nebbit doch nur als Haustier haben. Schlaffi, Schlaffi, Schlaffi. Dieser Bücherfeind ist als Haustier viel zu unberechenbar. Oh! Leibisch, Leibisch. Wie du das meine ich? Ich hoffe, nur Opa ist nicht zu böse, dass er das Nebbit in seinem Ballon wieder zurückbringen muss. In seinem Ballon? Hey, vielleicht sollten wir ihm gar nichts davon erzählen. Warum lasst ihr nicht mich, Schlaubi, Schlumpf, das erledigen? Dann würde ich den Zauberballon doch endlich einmal alleine fliegen. Da sind sie, Papa Schlumpf! Und ich hatte den Nachtisch für heute Abend nicht einmal probiert. Meine Leinwand habe sie auch aufgegessen. Was hat denn das alles zu bedeuten, meine kleinen Schlumpflinge? Äh, sieh mal, das ist so. Das ist so klar wie Kloßbrühe, Papa Schlumpf. Die Schlumpflinge wachsen doch noch und waren hungrig. Nein, waren wir nicht. Das ist doch ganz klar. Sie sind doch im Wachstum, die Kleinen. Und jeder, der ihnen Nahrung verweigern will, sollte sie schämen. Jawohl. Ist das so? Wart ihr Schlumpflinge wirklich so hungrig? Ungefähr so. War es. Ihr solltet etwas vorsichtiger sein, meine kleinen Schlumpflinge. Und immer erst fragen, bevor ihr etwas nehmt, was euch nicht gehört. Schlumpfli, du. Tut uns leid, Tordi. Tut uns leid, Tordi. Ich nehme dir Entschuldigung an. Ich auch. Da bin ich froh, dass das geklärt ist. Was soll das bedeuten, Schlaubi? Warum hast du uns gedeckt? Weil ich, Schlaubi Schlumpf, Freund aller Schlumpflinge, euch helfen werde, das Haustierproblem zu lösen. Ich werde das Nebbit mit dem Zauberballon nach Hause fliegen. Aber du hast keine Ahnung, wie man den Zauberballon fliegt. Unsinn. Habt ihr nie Schlaubis Ratgeber für Ballonflieger gelesen? Also, hier ist der Plan. Passt mal auf. Es gibt nichts Besseres als schimmelige Moosmilch, damit im Garten alles schön wächst. Und dieses Zeug hier ist wirklich große Klasse. Ihr Typen habt keine Chance. Schulmeister Mordor wird wissen, dass ich der klügste Schüler in der Zauberschule bin, wenn er erst meine Erfindung gesehen hat. Da bist du schiefgewickelt, Edric. Den Wissenschaftswettbewerb gewinnt einzig und allein mein Projekt. Ich glaube, da seid ihr beide aber schiefgewickelt, euch Habe. Jetzt hab ich dich. Denn der Gewinner des diesjährigen Wissenschaftswettbewerbes bin. Ich? Und wenn ich gewonnen habe, dann empfängt man mich in der Zauberschule mit offenen Armen. Jawohl! Einen Preis gewinste ganz sicher. Den für den nassesten und dümmsten Zauberlehrling. Ach, ich werde es diese hochnäsigen Typen schon zeigen. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Der Zauberballon ist fertig zum Start. Also, ich weiß nicht recht, Schlaubi. Ja, wir sollten Opa lieber vorher fragen. Na gut, dann macht das. Aber ihr werdet großen Ärger kriegen, weil ihr den Nebbit gestohlen habt. Nebbit! Nebbit! Oder ihr tut, was ich sage und kein Schlumpf wird etwas erfahren. Wir werden zurück sein, bevor auch nur einer merkt, dass wir weg waren. Na ja... Gut, das wäre alles. Ich fliege los. Aber wir wissen doch nicht, ob der Ballon schon repariert wurde. Er fliegt doch, oder etwa nicht? Alle an Bord, wie mit wollen! Schlumpf wie du! Warte auf uns! Seht ihr? Ich habe euch doch gesagt, dass es ganz leicht ist, dieses Ding zu fliegen. Äh, a la caprese, a la caprese? Ich habe es geahnt. Das ist nicht das, was Opa immer sagt. Zassett, zassett, zassett. Ich weiß genau, was ich sagen muss. Nun, dann sag es besser gleich. Ich fühle mich nicht sehr wohl in diesem Ballon. Wartet ab, ich hab's. Äh, a la caprese, a la capzone. Ähm, hier sind wir unter dem Mond. Ähm, äh, bring uns hin, von dort nach hier, um abzuliefern, dieses gefräßige Tier. Ach, du Angeber, du kannst den Zauberspruch ja gar nicht. Kann ich doch. Hilfe! Hilfe, Hilfe, Hilfe! Hilfe, Hilfe, Hilfe! Aber wenn ich den Wissenschaftswettbewerb gewinne, dann hat sich die ganze Arbeit für mich gelohnt. Ich werde jetzt Wasser holen und du passt so lange auf den Garten auf. Na, was habe ich euch gesagt? Wir schaffen es bis ins Nebbitland. Es ist wirklich ein merkwürdiges Land, aber ganz sicher nicht das Nebbitland. Es ist lediglich nur ein anderer Teil des Nebbitlandes. Ja, der unerforschte Teil. Hey, lass mich runter! Hilfe! Na also, ich habe euch doch gesagt, wir sind im Nebbitland. Seht, wie gerne es die Pflanzen hier frisst. Schlumpf wie du. Das ist besser, als wenn sie uns fressen würden. Ja, wir haben euer Leben! Sehr gut, Arzt. Raus mit den Ratten aus meinem Garten! Rotznase? Was macht ihr denn im Nebbitland? Hä? Das sind keine Ratten. Das sind Schlümpfe. Hä? Und was ist das? Hey! Hör auf, an meinem Drachenmäulchen zu knabbern! Du ruinierst mein Wissenschaftsprojekt! Jetzt habe ich dich! Daddy! Daddy! Hilfe! Vergiss die blöden Drachenmäulchen, Azrael. Für den Wissenschaftswettbewerb habe ich etwas viel Besseres. Nebbit! Nebbit! Warte nur, bis der Schulleiter diese erstaunliche Kreatur gesehen hat. Diese dummen Typen in der Zauberschule haben keine Chance mehr. Verflixt und zugenäht. Er nimmt unser Nebbit mit in die Schule. Gut, sollen die ihm doch beibringen, nicht so viel zu fressen. Lasst uns jetzt schnell den Ballon reparieren und dann fliegen wir zurück. Aber das Nebbit sitzt in der Klemme. Nicht so in der Klemme wie wir, wenn Opa erstmal weiß, dass wir seinen Ballon kaputt gemacht haben. Wieso denn wir? Du hast doch gesagt, du wüsstest Bescheid damit. Nur wir hätten dich besser kennen müssen. Komm schon, Forschi. Hey, wo rennt ihr denn hin und lasst mich ganz allein? Wir retten das Nebbit, du großer Besserwisser, weil er nämlich unser Freund ist. Und was bin ich? Etwa euer Rumpelstielchen? Warum ist es denn heute Morgen noch so dunkel draußen? Meine wunderschöne kleine Blume ist ja gar nicht mehr klein. Sie ist sogar alles andere als klein. Hilfe! Hilfe! Oh, war ja Schlumpfhine ist da drin gefangen. Ach du lieber Schlumpf. Ich habe noch nie gesehen, dass etwas so schnell wächst. Nur dritter, sie sind zu dicht. Ich komm nicht durch. Ich kümmere mich darum, meine neue Kleptomatik macht kurzen Prozesse mit diesem grünen Zeug. Geh weg von der Tür, Schlumpfhine! Vorsicht! Danke, Handy. Ich dachte schon, ich würde hier nie mehr rauskommen. Was ist das? Die Pflanze wächst genauso schnell nach, wie Handy sie schneidet. Codazyr! Wächst diese Pflanze schnell! Meine Kleptomatik kann gar nicht so schnell schneiden, wie dieses Zeug hier nachwuchert. Das war zu viel für sie. Ach du meine Güte! Das ist eine nebigonische Pflanze. Ich muss sie im Zauberballon mitgebracht haben. Richtig, Baby hat sie in der Nähe des Zauberballons gefunden, aber da war sie noch so klein. Oh je, und ich habe sie noch mit magischem Wasser aus dem Nebbitland begossen. Ich glaube, das hätte ich lieber nicht tun sollen. Mach dir keine Vorwürfe, mein Kleiner. Diese Pflanzen wachsen und wachsen und wachsen, denn die Nebbits fressen und fressen und fressen. Aber nur im Land der Nebbits und nicht bei uns. Aber wir können doch mit deinem Zauberballon ein Nebbit holen, damit es die Pflanzen frisst. Eine großartige Idee! Und ich nehme die Schlumpflinge mit. Sie haben sich gut mit den Nebbits verstanden. Oh ja, ich gehe schon und hole sie, Oberschlupf. Aber gestern Abend war er noch hier. Eine Katastrophe. Wer könnte den Zauberballon gestohlen haben? Aber Schlupf, ich kann die Schlumpflinge nirgends finden. Und Schlaubi ist auch vor Ort. Was? Schlaubi? Im Zauberballon? Also das bedeutet Ärger. Nun, weit kann er nicht gekommen sein ohne den Kreiselstabilisator. Hoffentlich hast du recht. Dann müssten sie jetzt irgendwo im Wald sein. Und wir müssen sie bald finden, bevor diese Pflanze unser ganzes Dorf zerstört. Meine Miniaturregenmaschine ist so gut, die wird alles andere ausstechen. Ganz schön spritzig, Willem. Aber meine einmalige Feuerfliege-Nachtleuchte ist die beste Erfindung. Ihr habt beide keine Chancen, wenn ihr mich fragt. Ich hab den ersten Preis schon hier in dem Sack. Na, was haben wir denn da für einen Angeber? Die triefende Rotznase mit ihrem verlausten Freund. Sag schon, was hast du da drin? Einen Haufen Mistkiffer oder Katzenfutter? Ihr merkt schon früh genug, was ich Tolles in dem Sack habe. Dann nämlich, wenn ihr den Wettbewerb verloren habt. Ruhe, Schüler. Die Beurteilung der Erfindungen beginnt. Oh nein, Rotznase will den Nebbit davor führen. Und wenn die ihn erst gesehen haben, kriegen wir ihn vielleicht nie wieder. Wirklich? Bei meinen Zöpfen wünschte ich mir, wir hätten den Zauberballon, um den Nebbit zu retten. Also, fromme Wünsche bringen uns jetzt auch nicht weiter. Aber ich habe einen Plan, der könnte klappen. Ich glaube es einfach nicht. Diese undankbaren Schlumpflinge haben mich verlassen. Schlaubi, Schlumpf. Jetzt sag bitte sofort, was du hier mit Opas Ballon machst. Ähm, ähm, ich hab versucht, ihn zu reparieren, Papa Schlumpf. Hier draußen? Und wo sind die Schlumpflinge? Sie haben mich hier allein zurückgelassen. Und vorher haben sie mich gezwungen, den Nebbit im Zauberballon zurückzube... Den Nebbit? Soll das heißen, die Schlumpflinge haben einen Nebbit? Ich wusste, dass du böse sein würdest. Böse sein? Ach du, meine Güte, dieser Nebbit könnte unser Dorf retten. Also, wo ist der? Äh, naja, äh, nun, Rotznase hat den Nebbit. Rotznase? Es ist besser, du erzählst uns jetzt sofort alles, Schlaubi. Okay. Ja, Papa Schlumpf. Hach blöd, diese Pflanze ist überall. Äh, Blastalarm! Ich hoffe, Opa Schlumpf findet das Nebbit und zwar schnell. Du großer Schlumpf. Die Schlumpflinge und das Nebbit sitzen ganz schön in der Patsche, wenn dieser Zauberer sie erwischt. Und unser Dorf ist schon jetzt in Gefahr. Äh, Handy, wie weit bist du mit der Reparatur? Ich arbeite so schnell ich kann, Papa Schlumpf, aber diese Seile sind irgendwie total verheddert. Ratsnase, ich habe dir erlaubt, bei diesem Wettbewerb mitzumachen, weil ich dir noch eine letzte Chance geben wollte. Pass auf, dass es mir nicht leid tut. Um mich brauchen Sie sich keine Sorgen zu machen. Ich bin hier, um diesen dusseligen Schülern zu zeigen, was ein richtiger Zauberlehrling alles kann. Oh, dann hoffe ich für dich, dass es gut ist. Immer hinter uns her, Kleiner. Vergessen Sie alle anderen Erfindungen und werfen Sie einen Blick auf den großen Gewinner. Hä? Was also? Äh, äh, sehen Sie, äh, äh... Ich sehe mal wieder, was ich auch von dir erwartet habe. Gar nichts. Großer Gewinner? Haha! Großer Verlierer, du Rotznase! Das habe ich doch gar nicht. Kommt zurück, ihr kleinen, blauen Bandit! Rotznase, was soll das bedeuten? Ich würde sagen, er will sich verstecken. Schlupfi, du! Ihr Schlümpfe werdet mich nicht reinlegen, wie er es mit Gargamel immer macht. Ich werde euch einfach an meine Drachenmolchen verfüttern. Lauft um euer Leben, hier entlang! Ihr könnt mir nicht entwischen! Rotznase, ich befehle dir, verlass diese Schule auf der Stelle! Aber da oben sind die Schlümpfe. Sehen Sie doch! Hui, ist das hoch? Das sieht nicht gut aus. Ich finde, es sieht ganz wundervoll aus. Hier kommt die Hilfe für meine Kleinen. Schreien mit euch, meine Kleinen. Yippie! Nöp, nöp, nöp! Du auch, du kleiner Kerl! Nöpix! Nicht so schnell! Eher geblieben! Nöpix, nöpix! Gut, festhalten, kleiner Kerl. Ich hole alles raus, was der Ballon ehrgibt. Festhalten, Alfred! Festhalten! Weiner hätte ich sie gehabt, dann hätte ich ihn gekriegt. Den Preis? Ja, den Preis für den schlechtesten Teilnehmer. Dieser Junge war schon immer ein richtiger Taugenicht. Ha, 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 ha! Nöpix, nöpix! Wir müssen das Nöpix nach Hause bringen, Opa! Nöpix, nöpix, nöpix! Ja, wir dachten, er wäre ein niedliches Haustier, aber er gehört in seine eigene Welt und nicht in unsere. Nöpix, nöpix! Hört ihr, er klingt wirklich hungrig. Keine Sorge, meine Kleinen. Auf dieses Nöpix wartet im Dorf eine Riesenmahlzeit. Oh, Nöpix, nöpix! Seht nur, wie er reinhaut. Nöpix, nöpix! Nöpix, nöpix! Nöpix, nöpix! Nöpix, nöpix! Alles, was recht ist. Der Kleine packt das Übel wirklich an der Wurzel. Ein Hohler für Samit! Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Nöpix, nöpix! Ich hoffe, ihr Schlumpflinge habt etwas von unserem kleinen Freund gelernt. Ja, wir haben gelernt, dass fremde Geschöpfe in ihre eigene Welt gehören. Ja, und wenn wir sie von dort mitnehmen, bringen wir das Gleichgewicht der Natur durcheinander. Fertig! Willst du mich wirklich nicht mitnehmen, Opa? Kein Schlumpf hat so viel Zeit in der Luft verbracht, wie ich es getan habe. Da, schon wieder! Guck mal, Klamsi, da ist der blaue Glücksvogel. Welche Poesie! Singt der Glücksvogel blau und sein fröhliches Lied, kommt der Frühling ins Land, in der Winter verschiebt. Bäh, Frühling, für mich die allerschönste Jahreszeit. Ja! Und das alles nur wegen dieses elenden blauen Glücksvogels. Hey! Das ist eine Melodie! Ich muss endlich etwas gegen dieses Gissinger unternehmen. Etwas, das den Frühling von der glücklichsten zur unglücklichsten Jahreszeit werden lässt. Oh, seht mal die blaue Glücksvogel! Was für ein wunderschönes Lied! Man möchte sich glatt wünschen, dass jeden Tag Frühjahrsputz im Dorf ist. Ich hasse Frühjahrsputz im Dorf der Schlümpfe. Wie kann man nur so ein muffeliger Schlumpfmuffel sein, wenn der blaue Glücksvogel so schön singt? Vergiss es, Hubser! Kein Schlumpf bringt Muffi zum Lachen! Boing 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 Bo Au, ich werde noch wahnsinnig Ich will diese Trillerpfeife sehen, nicht hören Ich kann diesen Vogel einfach nicht finden So ein Pech, ich sehe ihn auch nirgends Vielleicht sollte ich es mal mit einer Brille probieren Aha, da ist ja dieser glückstrunkene Kanarienvogel Bald wird sein fröhliches Liedchen nur noch Geschichte sein Ich hasse, dem blauen Glücksvogel zuzuhören Ich sagte, ich hasse Versuch mal etwas zu hassen, was so wunderschlumpfig ist Richtig Ach, Chlorhydris Ich hasse Chlorhydris, ich hasse Chlorhydris Ich hasse So schade Ich hab's geschafft, ich hab's geschafft Ich habe den blauen Glücksvogel erwischt Was ist denn das für eine komische Kreatur? Naja, was auch immer du bist, jetzt gehörst du mir Du lieblicher Vogel wirst nie mehr gesehen Dein Lied wird für immer und ewig vergehen Bald hören wir Gekrächze und schreien nur von dir Bringst Schwermut und Trübsinn für menschliche Tiere Und nun an wird sich jedes Lebewesen, welches den Unglücksrabben hört, ganz uns miserabelt Genau, genau, genau Dank mir wird diese aufgedonnerte Blaumeise kein Tönchen mehr trellern Ich hasse es, dass der blaue Glücksvogel nie wieder singen kann Das muss sich Papa Schlumpf erzählen Ja, meine kleinen Schlümpfe, dank eurem selbstlosen Einsatz und den gewaltigen Anstrengungen kann ich sagen Einen so schlechten Frühjahrsputz hab ich ja noch nie von euch gesehen Oh nein, ich hasse es, zu spät zu kommen, wenn ich die Schlümpfe warnen will Und das hier nennt ihr einen Frühjahrsputz, das sieht ja noch schlimmer aus als vorher Ach ja, findest du? Das ist aber wirklich uns miserabel von dir, Papa Schlumpf Was ist das denn? Harte, du sagst, Papa Schlumpf, Papa Schlumpf Ich hasse es, es euch sagen zu müssen Aber Chlorhydris hat Hoppser gefangen und den blauen Glücksvogel in einen Unglücksraben verwandelt Könnt ihr euch das vorstellen? Seit wann interessiert dich denn das Unglück anderer, hä? Oh, ich bin so unglücklich Ich werd noch ganz krank von diesem scheußlichen Blumenbeet, das ich hier angelegt hab Hasse, was sie ihren Garten antun Das ist das letzte Mal, dass ich auf diesen Schrottdingern gespielt habe Ich hasse es, dass alle Schlümpfe alles hassen Ich hasse es, dass die Schlümpfe nichts unternehmen, um Hoppsern dem Glücksvogel zu helfen Und ich bin machtlos, es sei denn Wieso rennt ihr euch denn so auf? Dieser schreckliche Schmutz in unserem Dorf macht mich richtig unglücklich Und jetzt fangt ihr sofort an, sauber zu machen Ich hasse es, wie ihr euch aufhört Muffi-Schlumpf, das finde ich unbeheuerlich, dass du das sagst Wir sollten Muffi zeigen, wie unbeheuerlich wir das finden, was er da sagt Ich hasse es, von aufgebrachten Schlümpfen gejagt zu nehmen Aber wenigstens laufen sie mir hinterher Ah, die Jammersonate meines Unglücksraben bringt den Wald in die allerschönste Missstimmung Na, was haben wir denn hier? Ja, sie sieht hier nur an, diese jämmerlichen kleinen Schlümpfe Du kannst dich mal eben runter und hol mir ein paar von diesen Marathonläufern Ich denke, es wird mir eine ganze Menge einfallen, um die süßen kleinen Schlümpfe tiefer ins Unglück zu stürzen Er kann ja nicht ewig laufen Ich hasse ewig zu laufen, aber ich hasse euch hierher bringen Ich hasse Krecke, Krecke Oh nein, das tust du nicht Du wirst hier nicht das dämliche Lied des blauen Glücksvogels trellern Denn das ist das einzige, was den Raben wieder zurück verwandeln kann Jetzt ist es meinem Pechvogel nicht mehr möglich, dich zu hören So, jetzt wird der Unglücksvogel hübsch weiterkrächzen Tukan Jetzt ist es an der Zeit, unseren Gästen eine fette kleine Überraschung zu präsentieren Nur, falls sie versuchen sollten zu flüchten Komm, Tukan Wir finden doch immer einen Weg, unsere Gäste zu erfreuen Mir geht es schlecht und ich will heim, sonst schreibe ich nie mehr einen rein Das ist alles so deprimierend Ich finde es viel deprimierender, dass Hopsa nicht mehr wie der blaue Glücksvogel singt Ich hasse, dass Hopsa nicht mehr wie der blaue Glücksvogel singt Das ist alles so furchtbar Wenn wir nur den blauen Glücksvogel hören könnten Ich weiß gar nicht, warum wir alle so unglücklich waren Also ich weiß ganz genau, warum wir alle so unglücklich waren Sing weiter, Hopsa, du musst singen Ach, ist das schön, sich rundherum wieder schlumpfig zu fühlen Papa Schlumpf, es tut mir leid, dass ich so ein miserabler Schlumpf gewesen bin Es war ja nicht deine Schuld, wir standen alle unter dem Bann des Unglücksraben Ich hasse den Bann des Unglücksraben Was soll das? Ich höre wohl nicht richtig, da pfeift doch diese glücksvergessene Blaugans So, und das wird nicht lange dauern, schätze ich Ich hasse, das wird nicht lange dauern, schätze ich Ich denke, dass du schon bald wieder Trübsal blasen wirst Du tyrillierender Totan Das wirst du nicht mehr brauchen, Chlorhydris Deine letzte Chance auf Glück fliegt weg Wir gehen auch lieber, meine Schlümpfe Hör ihnen nach, Tugan Das ist leichter gesagt als getan Der Frühjahrsputz ist zwar vorbei Aber trotzdem haben meine kleinen Schlümpfe noch eine ganze Menge zu tun Joa de vivre Und wir haben uns dank Obser noch nie so sehr darüber gefreut, Papa Schlumpf Und wenn unser Muffi nicht gewesen wäre, wären wir immer noch ein Häufchen Unglück Ich hasse ein Häufchen Unglück Sei ehrlich, Muffi War es nicht schön für dich, dass mal die anderen muffig waren? Ich hasse, dass mal die anderen alle muffig waren Na, du bist mir schon so einer, hab ich nicht recht, Muffi? Ich hasse, du bist mir schon so einer, hab ich recht, Muffi? Aber ich bin ganz gern so einer Juhu, Passionetto Oh, es ist Zeit, meine vollkommene Schönheit zu vervollkommenen Ha, nur ein neues Gesicht und ein neuer Körper könnten dieser warzigen Hexe helfen Oh Gata, Liebling, du siehst ja blendend aus Ich weiß Mir sind nur ein paar Falten in meinem rosigen 50 Ton aufgefallen Ja, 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 ja Also ich möchte, dass du sie verschwenden lässt Ein paar Falten, das sieht mir aber nach ein paar tausend Falten aus Mach dir keine Sorgen, ich habe genau das Richtige für diese tiefen Risse Ich meine natürlich Falten Nach dieser Matschpackung wird sich deine Haut wie die eines Babys anfühlen Hoffentlich so Nimm diese Matschpackung erst wieder ab, wenn du zu Hause bist Dann füllst du deine babyweiche Haut So eine babyweiche Haut habe ich seit Jahren nicht mehr gefühlt Also mein kleines schlumpfiges Wonnepröppchen Jetzt suche ich für dich einen Babysitter Damit ich Mutter Natur einen Besuch hat Lass melzen, Opa und Papa schlumpf sind wieder Dann weg Was machen wir denn da? Lieb von dir Smogel, dich als Babysitter anzubieten Aber ich glaube, ein erwachsener Schlumpf wäre besser dafür geeignet Schau mal, Nanny Was ist das denn, Handy? Das ist mein neuer schlumpfomatischer Schaukelstuhl Ich habe ihn extra für dich erfunden, Nanny Das ist ja mächtig schlumpfig von dir, Handy Ich werde mir bestimmt die Seele aus dem Leib schaukeln Wenn ich von meinem Besuch bei Mutter Natur zurückkomme Tja, Nanny, könnte ich mir nicht während deiner Abwesenheit Babyschlumpf ausleihen? Ich möchte so gerne meine neue ausfahromatische Kinderkarre ausprobieren Hier, Nanny, ich habe für dich und Mutter Natur ein Dutzend Schlumpfbärbrötchen gebacken Also, vielen Dank, Torti Die sind ja so lecker Seltsam, da sind ja bloß zwei Brötchen drin Tja, das ist eben Torti-Schlumpfstutzen Zwei für euch und zehn für mich Pass ja gut auf meinen kleinen Wunschlumpf auf, während ich weg bin Oh, keine Sorge, Nanny Hey, was soll denn das heißen? Meine Güte, Nanny, ich sollte doch heute babysitten Ich brauche Baby heute unbedingt, damit es meine gerade erfundene Schlumpf während Überraschung probieren kann Nanny hat gesagt, ich darf babysitten Nanny, Nanny, Nanny Jeder weiß doch, dass ich Schlaubi Schlumpf der geeignetste Babysitter im Dorf bin Mit Schlaubi Schlumpfs Anleitung zum Babysitten wird Baby zu ungeahnten Höhen aufsteigen Oh, das hast du gut gemacht, Smugel Also, Nanny, jetzt musst du dir einen aussuchen, der auf Babyschlumpf aufpasst Lassen wir das doch Baby selbst entscheiden Baby will aber nicht Nein, so ein Unsinn, Baby will zu mir Verschlumpft und zugeneht, das wäre ein Schieb Der kleine, gerne Großschlumpf hat heute drei Babysitter Hä? Wieso denn? Oh, warte, bis ich diesen verbrecherischen Gesichtsklempner zu fassen kriege Ich kann es kaum erwarten, endlich meine Baby zackert raus Oh, ich sehe aus wie ein Renau Hier für dich, du spitzwertiger Schönheitsklempner Dem alten Ziegenbock werde ich es zeigen, ich werde mein eigenes Rezept für Babyweiche Haut finden Oh, da haben wir es schon, Babyweiche Haut in einer halben Stunde Lass mal sehen, zerstampfte Echsenmägen und verquirltes Hexengeschwafel Ja, das habe ich alles da Und dann ein glucksendes Baby Oh nein, ich habe kein einziges glucksendes Baby hier Auf geht's, Edgar, ich muss ein glucksendes Baby finden Zeit für Babys Fläschchen Oh, oh ja Oh meine Güte, Torti, du solltest vorher probieren, ehe du sie Babyschlumpf gibst Du könntest recht haben Lecker, das schmeckt ja wunderbar Das hast du gut gemacht, Torti Ups, ich habe nur zu viel probiert Torti, Torti, Torti Ich, Schlaubischlund, werde dir jetzt gleich mal demonstrieren, wie man ein verärgertes Baby am besten behandelt Schlaubi! Wir müssen einfach ein Baby für mein Rezept finden Oh, flieg zu dem Nest da, Edgar In dem Rezept stand nicht, was für eine Art von Baby es sein müsste Das ist ja leichter als einem Baby ein Wum-Wum wegzunehmen Autsch, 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 Autsch Was regst du dich so auf, meine Beste? Ich habe doch nur dein Baby bewundert Ah, sitz nicht einfach so da, du stumpfsinniger Geier Rette mich! Ah, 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 ah Genau das, wonach das Rezept verlangt Oh, was für ein lautes Brummen für so ein kleines, mickriges, beharrtes Etwas Oh, Edgar Edgar, du fauler Einfallspinsel Hilf mir doch Vorwärts, du lahme Ente, ich muss ein Baby finden Es sieht so aus, als hätte Babyschlumpf Spaß an meiner Ausfahromatik Nun sollten wir uns entscheiden, welchen Weg wir nehmen Lass uns in diese Richtung gehen, da gibt's viele Schlumpfbären Ich, schlau wie Schlumpf, habe beschlossen, dass dies der beste Weg ist Ich wäre für den steinigen Weg, als Teststrecke für den neuen Wagen Ich bin für den Schlumpfbärenpfad, außerdem ist er der leckerste Torti, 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 du denkst auch immer nur ans Essen Und du misch dich immer in alles ein, Schlaubi Wir nehmen einen Weg Wir gehen in meine Richtung, mein Weg ist der beste Nein, wir gehen den Schlumpfbären Es ist mir vollkommen egal, was Schlaubi sagt Wir gehen den Schlumpfbärenpfleig auf den Stech Nicht jetzt, siehst du nicht, dass wir beschäftigt sind? Oh, sieh mal, ein echtes glucksendes Baby Das holen wir uns Hier kommt ein sensationelles Gesicht Ich sag dir das, ich sag dir, nein, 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 nein Also wirklich, Smugel, eine seltsame Art, um Aufmerksamkeit zu erregen Hey, was ist denn mit meinem Wagen passiert? Und mit Baby? Und mit Baby? Und mit Baby? Oh nein! Sag doch nicht wahr sein! Und Anna hat unser Baby! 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 Wer kann? Wie könnt ihr es wagen, mich bei meiner babyweiten Gesichtsbehandlung zu stören? Das ist alles deine Schuld, Schaumi. Meine Schuld, Handy ist schon. Jetzt kommt meine Schuld, die sind schon besser, dass sie nicht mit mir sitzen. So, ich denke, das reicht jetzt. Oh, nein, mein Verjüngungsmittel ist verschwunden. Oh, jetzt krieg ich dich. Danke, Baby. Lass uns schnell den Schlumpf. Diesmal bin ich sogar bei einer Meinung Handy. Ich auch. Oh, nein, es ist zu hoch. Wie sollen wir denn da bloß aufkommen? Indem wir zusammenarbeiten. Schaumi, stell deinen Fuß in meine Hände. Ich stemme dich hoch. Du bist der nächste, Torti. Kommt zurück, glaubt ihr, lasst mir von euch meine babyweiche Haut wegnehmen. Bereil dich, Smuggel. Kommt schon, verschwinden wir. Tattoo, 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 Tattoo. Nun, wie ist es denn meinen drei Babysitter-Experten ergangen? Wer, wie, wie, wo? Oh, ich würde sagen, ausgezeichnet, stimmt's? Ja, das ist richtig. Großartig. Ach, da bin ich aber froh. Dann könnt ihr gleich morgen wieder babysitten. Äh, was denn morgen? Tut mir leid, Nanny. Ich bin für die nächsten Jahre ausgebucht. Ich auch. Und ich hab recht. Was kann nur so plötzlich in die geschlumpft sein? Der Nächste. Tritt ein, o Sucher der Wahrheit, und begib dich vor das Antlitz des Geheimnis von den Zauberers, dem großen Spender der Weisheit. Viel Vergnügen. Sag mir, was für eine Hilfe brauchst du? Ich suche Weisheit, großer Zauberer. Das heißt, ich suche nach dem Sinn unseres Lebens, Herr. Mein Sohn, das Leben ist wie eine Schale, gefüllt mit Hühnerlippen. Aber Hühner haben doch gar keine Lippen. Na siehst du, du bist schon wesentlich weiser geworden. Gib dem Kassierer das Geld, wenn du rausgehst. Hm. Der Nächste, bitte. Da ist der Kerl. Ich merk schon an eurer feindlichen Ausdrucksweise, dass ihr kein Suchender seid. Sehr weise von euch, alter Mann. Ich hoffe nur, dass ihr auch weise genug seid, meinen Sohn, den Kalifen von Hatschiv, zu heilen. Das tut mir leid, aber der geheimnisvolle große Zauberer macht keine Hausbesuche, gnädigste. Also es sieht so aus, als könnte ich in diesem Fall mal eine Ausnahme machen. Mit ein bisschen schlumpfigen Glück wird uns dieser fliegende Teppich zu dem sagenhaften, geheimnisvollen Magier vom Zauberwerk bringen, Großvater. Schlumpf, Horowski, dann holen wir ihn her, damit er uns beim Zusammensetzen der Kristalle hilft. Hier, Handy, hüte sie wie deinen Augapfel. Sie auf einer Reise mit dem fliegenden Teppich mitzunehmen, wäre zu riskant. Du kannst dich auf mich verlassen, Großvater. Wenn ihr euch mit dem gescheitesten Zauberer der Welt treffen wollt, dann soll doch sicher auch der gescheiteste Schlumpf der Welt dabei sein, stimmt's? Nein, Schlaubi, die Schlümpfe können nicht mehr. Sie müssen hier bei den Kristallen bleiben. Fliegteppich hoch! Aber Papa, Schlumpf! Schlaubi! Ich akzeptiere kein Nein, ich tue es einfach doch. Fliegteppich hoch! Schlaubi, Schlumpf! Hast du nicht gehört, dass wir die Oase nicht verlassen sollen? Du meine Güte, sieh mal, er kommt wieder zurück. Oh, Firebeauty, ich hab das Gefühl, dieser fliegende Teppich versucht uns abzuwerfen. Wird wohl ein fliegender Wurftippich sein, denke ich. Ich wünschte, es wäre möglich, einen Rückwärtsgang einzulegen. Hier können Sie alles, was Sie wollen, kaufen oder mieten. In Akbars Zelt für Gelegenheiten kriegen Sie selbst die verrücktesten Dinge. Nein, nicht so rum, du Idiot. Ich will meine Ruhe und das Leben genießen. Hast du dich nun entschieden, Akbar? Du hast jetzt mehr als genug Essen und Sklaven bekommen. Ich will endlich wissen, wie dein dritter Wunsch lautet. Ich mach das schließlich nicht zu meinem Vergnügen, weißt du? Schrautze, du geschwätziger Genius. Ich bin der Herr der Zauberlampe. Und ich äußere meinen dritten Wunsch, wenn es mir passt. Ist das klar? Oh, was wird dich nicht alles dafür geben, wenn ich ein paar Jahrhunderte lang aus dieser Lampe und aus diesem Geschäft aussteigen könnte? Also wirklich, Schlaubi, musst du denn unbedingt so schnell fliegen? Mir hängt schon die Haut in Fetzen runter. Und ich verliere langsam aber sicher die Geduld, Schlaubi. Du drehst jetzt diesen Teppich um und... Und verpasse damit das Treffen der Zauberer? Ich denke gar nicht dran. Ich glaube, es wird langsam Zeit, den Teppich zu landen. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Zu keinem Preis und auf keinem Bazar erhalten sie dieses Wunder. Wüstenflamme. Ein außergewöhnlich starkes Parfum. Schon ein winziger Tropfen genügt, damit ihr sämtliche Frauen zu Füßen liegen. Oh, oh. Oh, oh. Meine herrliche Wüstenflamme, ich kann es nicht glauben. Och, ich weiß ja, dass ich fabelhaft aussehe. Aber trotzdem sollten sie sich etwas zurückhalten, finde ich. Ist dir nicht klar, was du getan hast? Schon ein kleiner Tropfen von diesem Parfum bringt normalerweise jede Frau um ihren Verstand. Was tun sie erst, wenn einer darin badet? Oh, oh. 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 Warte auf mich, du hinreißender, kleiner, blauer Arto. Oh, oh. Oh, das überlebt dieses winzige Kerlchen nicht. Auf ihm liegt sicherlich ein schrecklicher Fluch. Was für eine schöne Art zu sterben. Oh, oh. Oh, oh. Oh, Verzahlung, Entschuldigung. Tut mir leid. Oh, gut, oh, gut, oh, gut. Ah. Das darf doch nicht wahr sein. Ich bin frei. Hey, ein Genius im Ruhestand. Ich danke dir, blaue Gestalt, dass du meinen Platz eingenommen hast. Deinen Platz eingenommen? Was soll das heißen? Wo bin ich hier? In einer Zauberlampe. Und da kannst du nur raus, wenn ich mich entschließe, selbst wieder reinzukriechen. Aber den Gefallen tue ich dir nicht. Ich bin frei und werde niemals mehr die Worte Wunsch und Genius hören. Ein völlig neues Lebensgefühl. Clumsy, hat dieser Gartenzwerg eben gesagt, er wäre ein Genius und erfüllt Wünsche? Das ist ja noch besser, als den großen Zauberer persönlich zu treffen. Der Genius könnte uns in unser Schlumpfdorf zurückzaubern. Clumsy? Ja, wenn ich, ich das in der Lampe. Clumsy, was machst du denn in dem Ding? Komm doch da raus. Schlaubi, was soll das? Hör sofort auf, bist du verrückt geworden. Vergiss es, Clumsy. Ich befreie dich später. Jetzt fange ich erst mal diesen tückischen Genius. Entschuldigt bitte. Oh Gott, diese Nägel. Beauty. Clumsy. Vielleicht sogar Schlaubi. Hilfe. Hilfe. Oh, um einen hätte ich mich selber festgenagelt. Macht Platz dafür, Mafalafel, die Mutter des Kalifen. Willkommen in meinem bescheidenen Zelt der Gelegenheitskäufe, Mafalafel. Ich weiß, ich bin unwürdig, euch zu bedienen, königliche Runde. Halt die Klappe, Akbar. Ich betrete diesen Abfalleimer mit Wüstenschutt nur aus einem einzigen Grund. Wie ich gehört habe, besitzt du eine echte Zauberlampe und die will ich haben. Zauberlampe? Wieso? Ich will sagen, ich meine, das heißt... Hör auf, mich für dumm zu verkaufen. Hol mir jetzt die Lampe, Akbar. Oder mein Sohn, der Kalif, schick dich zu den königlichen Walnussknackern. Ich werde tun, was ihr verlangt, euer Verdrießlichkeit. Und... Eine echte Zauberlampe will die alte haben? Kommt sofort. Naja, immerhin kann ich mir noch den dritten Wunsch erfüllen lassen, bevor die alte Hexe die Lampe bekommt. Und höhere Genius in der Lampe sorge dafür, dass ich ein unermesslich reicher Mann werde. Das würde ich ja gern tun, wenn es mir möglich wäre, aber ich kann keine Wünsche erfüllen. Was? Was soll das denn auf einmal bedeuten? Du bist gar nicht mein Genius. Stimmt genau, Mann. Ich bin keiner und war noch nie einer. Ich sitze hier nur in der idiotischen Lampe, bis der echte Genius wiederkommt. Und ich hoffe, das wird bald sein. Aber nicht schnell genug für mich. Maffa Laffel will mich den Walnussknackern vorwerfen, wenn ich die Zauberlampe nicht liefern kann. Doch warte, sie weiß ja nicht, dass man damit nicht zaubern kann. Vielleicht gibt es doch noch einen Ausweg für mich. Akbar, du bist auch ein Genius. Hier ist die Zauberlampe, Maffa Laffel. Aber das gute Stück wird euch, na, sagen wir, 1000 Goldstücke kosten. Ja oder nein? Ich warte. Bezahlt den Kerl. Meine Güte. Hey, was soll das heißen, ihr Säbelbeine? Das ist mir nicht recht. Das Gold ist nicht echt. Damit kannst du andere über den Tisch ziehen. Ha, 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 ha. Oh nein, ihr habt mich betrogen. Ihr seid nichts weiter als eine gemeine niederträchtige Schwindlerin. Oh Mann, was für eine fantastische Frau. Schlupferaski, das ist sicher der Schlupfinkel des großen Zauberers. Geschlossen wegen Überbeschäftigung, neuer Termin an der Hintertür. Wie ist das denn möglich? Ich dachte immer, der große Zauberer verlässt seinen Berg nie. Normalerweise stimmt das. Aber leider ist mein Herr vor kurzer Zeit gezauberneppt worden. Was, gezauberneppt? Ja, der Kalif von Hatschief hat alle weißen Männer im gesamten Königreich zusammentrommeln lassen. Warum er das getan hat, weiß nur der Himmel. Mein blendendes Aussehen und mein Charme, gepaart mit dem schweren Parfum, wirken wie doppeltes Dynamit. Ich muss einen Weg finden, um das irgendwie abzuwaschen. Oh, Schlumpf sei Dank. Du bist es, Schlumpfine. Du kannst dir nicht vorstellen, wie schön es ist, endlich wieder eine vernünftige, normale Frau zu sehen. Oh, Beauty. Oh. Mumm, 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 mumm. Nein, lass das, du nicht auch noch, Schlumpfine. Bitte versuch doch, dich zu beherrschen. Wir müssen Schlaubi und Klamsi suchen. Oh, wie du willst. Mein allerliebstes, kleines Schlumpfie-Putzilein. Wo du hingehst, da will auch ich hingehen. Ach, jetzt reicht's aber. Dies ist also das Leben, das ich verpasst habe, während ich in der Lampe gesessen habe. Ich könnte vor Freude in die Luft springen. Ach nein, sieh mal einer an. Da bist du ja, du kleiner, verkrümelter Genius. Juhu. Oh nein, das ist doch dieses blaue Unwesen, das mich wieder in die Lampe sperren will. Der wird sich wundern, mich kriegt er nicht. Wart sie, sie, grüner Genius. Nicht doch, bleib mir gefälligst vom Hals, du hartnäckige Kletter. Darin bin ich vor ihm wohl sicher. Und jetzt kann ich meine Freiheit endlich richtig genießen. So, nun habe ich den verrückten Genius genau da, wo ich ihn hinhaben wollte. Das hätte er wissen müssen. Niemand entkommt dem super schlau... Schlelalalaubi-Schlumpf. Noch mehr Taschentücher, schnell. Ich fühle schon den nächsten Nieserkopf. Kinder, sorgt dafür, dass meine Taschentuch näheren. Schneller nähen, schneller. Sehr wohl, hohlklingender Gebieter. Hier sind noch mehr. Danke, Binder. Pinder, Pinder. Schon unterwegs, hohlklingende Hoheit. Mami hat alle Waisenmänner im Königreich zusammengerufen. Sie bringen dein Rotznäschen schon wieder in Ordnung. Mein armes Baby, Mamis geliebtes Engelchen muss in einem Pfot niesen. Mutter, bitte meine Untertanen. Und merkt euch eins, den nächsten weisen Mann, der nicht in der Lage ist, mein Niesen zu heilen, den erwartet ein schreckliches Poltern. Ich werde die Erfolge haben. So glauben Sie mir doch, Sie machen einen furchtbaren Fehler. Ich bin nicht der richtige Genius. Ja, ich weiß, das sagen alle kleinen Kerle, die in solchen Lampen sitzen. Ich gebe dir jetzt einen freundschaftlichen Rat. Heile unseren Kalifen und du wirst ein Held. Versagst du, landest du, ehe du dich versiehst bei den Walnussknackern. Walnussknackern? Oh, oh weia, das klingt aber gar nicht gut. Wenn ich hier bloß raus könnte... Ich fürchte, diesmal stecke ich wirklich los über beide Ohren in... Sieh mal, Schlumpfhine, das ist doch schlau. Oh, mein Beauty, ich habe nur Augen für dich, Liebster. Hilf mir lieber, ihn von dieser Urne zu kratzen. Ja, natürlich, was immer du willst, ich tue es, Schatzilein. Aber lass niemanden zwischen uns kommen, versprich mir das bitte. Was ist denn mit der los? Keine Ahnung. Hilfe! Kommt mit, wir kriegen was zu tun. Der Genius liegt unter den Säcken, helf mir, ihn rauszuholen. Was sind wir, ein Genius? Na, der, der zaubern kann und uns den Wunsch erfüllt, endlich wieder in unser Schlumpfdorf zurückkehren zu können. Oh, also ich wünschte mir, dass Beauty und ich für immer zusammenbleiben könnten. Bitte nicht, das Verhüte der Himmel. Ende der Reise. Kehrst du jetzt endlich in deine Lampe zurück, um uns unsere Wünsche zu erfüllen? Aber ja, sehr gerne. Bitte setzt mich wieder in die Lampe. Die Freiheit ist überhaupt nichts für mich. Los, beeil dich. Wir müssen so schnell wie es geht verschwinden. Was ist denn hier los? Wo ist deine Lampe geblieben? Das weiß ich nicht, aber keine Sorge. Ich kriege es raus. Akbar, wo ist meine Wohnung? Da bist du ja, du verlogener, hinterlistiger, kleiner Genius. Deinetwegen bin ich jetzt gezwungen, auf schnellstem Wege abzuhauen. Deinetwegen? Wieso? Was soll das? Ich verstehe das alles nicht. Wo ist die Lampe hingekommen? Mafa Laffel hat mich gezwungen, sie ihr zu verkaufen, weil sie glaubt, dass in der Lampe immer noch der Genius sitzt, der zaubern kann. Wenn sie aber merkt, dass in dem Ding nur ein kleines, völlig nutzloses, blaues Wesen hockt, lebt wohl, Akbar, und gute Reise auch für dich. Kleines blaues Wesen verschlumpft noch mal. Klammsi sitzt also noch in der Lampe drin. Oh nein, sag bloß, du bist allergisch gegen Kamele. Was? Ich? Allergisch? Ab so schlumpflich nicht. Das war schon dein zweiter Versuch, du komische Kupferlampe. Du hast bloß noch eine Chance, um mein Baby zu heilen, oder du wünschst dir, dass dich nie einer gerieben hätte. Also, wenn das nicht die Lampe meines alten Freundes, des Genius Tabuli ist, dann soll man mich dreimal hintereinander in Ziegenkäse wälzen. Oh, Tabuli, diese blaue Farbe, ist das deine neue Aufmachung, ja? Hebel nochmal, ich bin nicht Tabuli, ehrlich, ich bin Klammsi-Schlumpf und ich bin auch kein Genius. Ich werde versuchen, dir daraus zu helfen. Warum? Verzeih, kleiner Mann. Dieser Genius hat einen dringenden Termin. Er muss unseren Kalifen heilen. Nein, wartet! Ihr macht einen ganz entsetzlichen Fehler! Bald ist es zu spät, dann ist euer Freund der Genius und mich wird man für ewig aus der Lampe verbannt haben. Schluss, jetzt drei vergebliche Versuche. Genie, die außerstande sind, meinem kleinen Kalifen zu helfen, wandern zu den Nussknackern. Hey, ich kenne diese Lampe. Aber das ist doch mein alter Kumpel Ernie. Möchtest du vielleicht tanzen, Liebster? Nein, Schlumpfhine. Pst, da, seht doch. Du meine Güte. Oh, der arme Ernie. Ich lasse nicht zu, dass das auch mit meiner Wohnung passiert. Aber vergiss nicht, Klammsi zu erwähnen. Jetzt bist du dran. Du hast drei Versuche, um den Kalifen von seinem Niesen zu befreien. Fang an! Oh, Feier, ich muss versuchen, hier irgendwie rauszukommen. Das wird wohl ein hüpfender Genius sein. Goldkäferchen, du hast tatsächlich nicht genießt. Dem Himmel sei Dank. Ich bin geheilt, Mutter. Pindar! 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 Schönen Sie wohl den Thron ein wenig nach vorn rücken, euer Schnupfigkeit? Geh! Vielen herzlichen Dank, Herr Holt. Hilfe! Da ist ja meine Lampe. Pst, sei doch leise, oder willst du vielleicht, dass alle Welt dich hört? Ah, achi! Einbrecher! Fangt sie! Rennt um euer Schlumpfleben, Leute! Nicht schon wieder. Dieser Blick kommt mir bekannt vor. Ist der süß! Der ist bei mir! Wo, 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 was ist passiert? Wo, wo bin ich? Unwichtig! Hilf mir lieber, euren Freund zu befreien! Ah! Genau! Das ist die beste Idee, die ihr je hattet! Hilfe! Hey, verschwindet Mädchen! Beauty gehört mir! Und sagt mir bloß, ich dir seid gekommen, um euren kleinen blauen Freund zu suchen. Hilfe! Bleib mir vom Hals, du Flitschel! Hol mich ja raus! Große Schlumpferei! Das sind eine Menge kleiner Schlümpfe und sie müssen in großen Schwierigkeiten sein! Meine Walnussknacker werden mit so einer kleinen blauen Laus schnell fertig! Nein, wartet! Ich kann alles erklären! Ach, achi! Hier, hier ist nicht zufällig irgendein Kamel in der Nähe, oder? Wieso, du elende Laus? Warte, Mutter! Meine Weste ist aus Kamelhaar! Und ich, der große Zauberer, sage euch, dass die Weste der Grund für euer Niesen ist. Ziehen Sie die Kamelhaarweste aus und sie werden nie mehr niesen. Was, ausziehen? Um diese Weste zu stricken, musste ich mehr als 50 Kamel rupfen. Jetzt fühle ich mich schon sehr viel wohler. Mein Niesen ist vorbei. Also, du bist wirklich sehr weise, großer Zauberer. Na, der Versuch war doch nicht schlecht, oder? Oh, ich bin! Ich bin raus! Und ich wieder drin, mein trautes Heim. Raus mit euch nichts, Könnern! Keiner ist imstande, meinen Sohn zu kurieren. Werft die Quacksalbe vor die Nussknacke! Schlupf nur einen Moment! Seht mal! Seid ihr ein Turban runtergefallen, es niest euer Sohn nicht mehr. Ha! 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 Da! Der kleine blaue Kauz hat recht, Ma! Der gefiederte Turban hat mein Niesen ausgelöst! Äh, äh, tschi! Ja, es müssen diese Federn gewesen sein. He, he, he! Ich wusste es die ganze Zeit. Mein nächster Gedanke wäre der Turban gewesen. Kleines blaues Bürschchen, du warst der Grund, warum ich meinen Turban abgenommen habe. Dafür hast du jetzt einen Wunsch frei. Ja, gern. Ich wünschte, ich hätte diese Lampe nie gesehen. Dein Wunsch ist mir Befehl. Oh nein, Klamsi, du solltest uns doch nach Hause wünschen. Nein, nicht schon wieder! Wo ist er denn los hin? Es war wohl zu viel für ihn. So ein süßer Kerl. Oh, Schlumpfhine, dass du dich für mich interessierst, wusste ich gar nicht. Wie kommst du darauf? Das Einzige, was mich interessiert, ist, dass Schlaubi wieder zurückfliegt. Und damit das Treffen der Zauberer verpasse? Ich denke gar nicht dran. Ich glaube, es wird langsam Zeit, den Teppich zu landen. Hier, Harry! Schlaubi! Oh! Ich wäre sehr glücklich, wenn ich dir beim Zusammensetzen der Kristalle helfen könnte, Papa Schlumpf. Aber der große, geheimnisvolle Zauberer verlässt seinen Berg nie. Und wenn schon so viele kleine, blaue Suchende diese lange Pilgerreise auf sich genommen haben, wie kann ich mich dann noch weigern? Wiedersehen, großer Zauberer. Wir werden deine Hilfe beim Zusammensetzen der Kristalle nie vergessen. Das alles steht hier in meinem neuen Buch. Meditieren mit dem großen Zauberer von mir, Schlaubi Schlumpf. Das Ganze ist nicht weiter erwähnenswert, Schlaubi. Glaub mir. Oh, meinen Sie, dass wir dieses Mal wieder in unserem Schlumpfdorf landen werden, großer Zauberer? Ich, der große, allwissende Zauberer, zweifle daran nicht einen Augenblick, Kleines. Und denkt daran, Schlumpfhine, der große Zauberer macht nie Fehler. La, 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 la. La, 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 la. Hör mal, Papa Schlumpf, können wir nicht hierbleiben? Ich bin fix und fertig. Ich weiß, es war ein langer Tag und wir sind alle müde. Ich wollte nur so weit wie möglich von diesem verrückten alten Meckab mit den Käfigen weg. Ja, aber ich habe Hunger. Ja, solltet ihr? Ja, schlumpf. Schon gut, meine Schlümpfe. Wir rasten, sobald wir einen Lagerplatz gefunden haben. Ich glaube, ich habe die richtige Stelle entdeckt. Hey, das sieht aber schlumpfig aus. Wenn der Eier rein, bin ich nass. Und wenn wir gegessen haben, können wir uns einen schlumpfigen Schlaf gönnen. Dann können wir uns gleich auf den Sack legen. Wir haben sowieso nichts mehr zu essen. Was ist das? Wenn meine Akku leer ist. Vielleicht gibt er uns was zu essen, der da oben wohnt. Wer auch immer da wohnt, der hat bestimmt seine Miete nicht bezahlt. Sei bloß nicht so hochmütig, Schlauvi. Kommt, ihr zwei. Sehen wir uns diese Ruine mal an. Ja, ich weiß nicht recht, Hefti. Sie sieht so aus, als ob es darin spukt. Ach, ihr Mädchen, habt doch immer nur Angst. Das kannst du laut sagen. Komm, Schlauvi, wir zeigen ihr, dass sie keine Angst haben muss. Äh, äh, das würde ich ja gern tun, aber ich bin sicher, dass Papa Schlumpf meine fachmännische Hilfe braucht. Ist schon gut, Schlauvi, aber ich glaube, ich komme auch ohne dich zurecht. Bist du ab so schlumpfig sicher, dass du mich nicht benötigst, Papa Schlumpf? Jetzt mach's schon, Schlauvi. Ist, ist es möglich, dass einer von euch auf den Dudelsack spielt? Tut mir leid, nein. Habt ihr das gesehen? Da! Uah, da ist es schon wieder. Ich sehe es, es ist ein Dämon. Ich, ich glaube, ich habe keinen Hunger mehr. Lasst uns schnell wegschlumpfen. Warte auf mich. Ihr seid ja gar keine Dämonen. Hä? Mit wem redet sie? Ihr seid die edelsten Ponys, die ich je gesehen habe. Vorsichtig, Schlumpfine. Sie könnten gefährlich sein. Ja, du kannst dir einen Heuschnupfen holen. Siehst du, was du angerichtet hast? Du hast sie verscheucht, Hefti. Die haben uns zuerst erschreckt. Wir sind quitt. Sieht ihr? Keiner da. Lasst uns gehen. Da muss einer zu Hause sein. Jemand hat Dudelsack gespielt. Hallo? Ist zufällig jemand hier? Ich werde diesen Eindringlingen beibringen, sich nicht mit Milti-McKilty anzulegen. So. Ihr habt gedacht, ihr könnt die preisgekrönten Ponys von Lert Milti-McKilty klauen. Da müssen sie uns missverstanden haben, fettbäuchiger Lert. Wir wollten ihre Ponys nicht stehlen. Richtig. Wir sind unschuldig, McCilty. Richtig. Verdammt. Irgendwas vergesse ich doch immer. Oh nein. Der Schlosser ist ein Geist. Nein. So schnell wir kommen. Hilfe. Ich werde euch zeigen, was es heißt, meine Ponys und mein schönes Jagdreviru. Oh, wie furchtbar. Die armen Ponys leben mit diesem schrecklichen alten Geist. Was ist denn an dem schrecklich? Mir kann dieser Dickbauch keine Angst machen. Ah. Der grausige Geist ist ganz schön dreist. Er sagt, wir hätten seine Ponys geklaut. Riecht hier etwa nach Essen? Ja, Schnappi hat einen Bärenbaum entdeckt und ein freundliches Eichhörnchen hat mir Nüsse gegeben. Es gibt Nussbären-Eintopf. Es ist doch nicht zu fassen, Hefti. Während die sich mit einem freundlichen Eichhörnchen amüsieren, werden wir von einem schrecklichen Geist gejagt. Das seid ihr ja Scotty, mein Junge und auch Cassie, mein kleines Mädchen. Ich habe mir Sorgen gemacht, dass unser geiziger Nachbar, der böse MacDougal, wieder versucht hat, euch mir wegzunehmen. Hör mir gut zu, du Dummkopf. Ich will MacKiltys preisgekrönte Ponys haben und nichts hindert mich daran, sie zu bekommen. Tut mir leid, Lerd MacDougal, aber juristisch gesehen gibt es nur einen Weg, die Ponys in Besitz zu nehmen. Sie müssen sich schon irgendwie auf eurem Grund und Boden verirren. Dann ist es deine Aufgabe, dafür zu sorgen, dass sie sich auf meinem Grundstück aufhalten. Und morgen um diese Zeit werden sich die kleinsten Ponys der Welt in meinem Besitz befinden. Mann, an die Bären kann man aber nur sehr schwer rankommen. Hey, hör auf, sein Gesicht zu machen, Schlumpfine. Tut mir leid, Tasset. Ich dachte eben an diese wunderschönen Ponys. Und ich frage mich, ob ich sie wohl jemals wiedersehe. Das ist keins von den Ponys, die ich gesehen habe, aber die zwei anderen. Schnaubende Zebras, seht euch das an. Hier geht etwas Seltsames vor und ich möchte der Sache mal auf den Grund gehen. Ich finde das aber gar nicht. Es ist nicht seltsam, sondern saftig. Es wird nicht mehr lange dauern. Bist du bereit, McBreath? Meine Ponys kommen gleich. Oh, schau. Oh, wie nett, dass du mal vorbeigekommen bist, Cassie. Schade, dass dein Bruder sich nicht auch auf meine Wiese verirrt hat. Bleib bei mir, Kindchen. Denn der sparsame McDougal kriegt alles, was er unbedingt haben will. Also wenn ich ein Pony wäre, wo würde ich wohl an so einem schlumpfigen Tag sein? Oh je, wir waren bitter so. Ich weiß, ich weiß, alle echten Geister weinen nicht, aber ich bin vollkommen außer mir. Du willst mir doch bloß wieder Angst machen, nicht? Nein, Kleines, ich wollte euch nur verjagen, weil ich befürchtet hatte, ihr stehlt mir meine Ponys. Und jetzt hat sie ein anderer gestohlen. Ach herrje, du bist ja völlig durcheinander und du siehst auch sehr blass aus. So ist es schon besser. Erzähl mir, was passiert ist. Wahrscheinlich hat mein böser Nachbar der geizige McDougal Cassie auf seinen Grund und Boden gelockt. Während der glückliche Finder lacht hat und den Verlierer zu Tränen gebracht hat. Bei all sie keine Schlümpfe sind. Also wir marschieren jetzt einfach darüber und fordern Cassie von ihm zurück. Ich kann dich, Kleine. Die erste Regel in unserem Handbuch für richtiges Jagen lautet, ein Geist darf sich nicht weit von zu Hause entfernen. Ach komm jetzt, zu unserem Lager ist es nicht weit. Ich weiß, dass Papa Schlumpf schon was einfallen wird, um Cassie zurückzubekommen. Ohne Füße können sich meine Ballen nicht entzünden. Ist es endlich fertig? Da ist das scheußliche Phantom. Ist ja schon gut, ihr Angstschlümpfe. Kommt jetzt wieder raus. Ihr braucht euch nicht länger zu fürchten. Große Schlümpfe, wir haben einen Geist als Gast. Das ist Lärm-McKill-Die-Papas Schlumpf. Er braucht unsere Hilfe. Sieht ganz so aus. Ich kann mich nicht mehr zusammenhalten, seit meine liebste Cassie geponinert worden ist. Ja, also, wieso machen Sie es sich nicht erstmal bequem und erzählen uns dann, was Sie für Probleme haben? Wenn ich mit dem geizigen McDougal fertig bin, wird er vor mir auf den Knien rutschen. Genau, und ich helfe natürlich auch. Wie, Flallye-Bartee, ich bin der Dritte. Warum machst du es dir nicht ein bisschen gemütlich, während Hefti, Toulouse und Klamm sie mal bei McDougal vorbeischauen? Oh, Lärm-McKill-Die, ich kümmere mich gern um Scotty, wenn Sie sich ausruhen. Danke, Kleine. Ich bin auch zu traurig, um ihm ein Ständchen zu bringen. Bei dir ist er vielleicht glücklicher für kurze Zeit. Danke, Jungs, und viel Glück. Auf Wiedersehen, ruhig gut aus. Sieht aus, als ob sich bei McDougal alle Geiz-Hälse Schottlands treffen würden. Ach, hey! Ich sehe schon, dass Geiz-Hals der richtige Name für Onkel McDougal ist. Halt's Maul! Sieh dir lieber das Pony da an! Ach, ist das hübsche Pony nicht den Eintrittspreis wert? Es gibt auf der ganzen Welt nur noch einmal so ein herrliches Tier. Die Pony sind einmalig! Und das andere Pony besitze ich auch bald. Entschuldige die Verspätung. Könntest du das wohl noch mal machen? Glaubst du nicht, dass du schon viel zu alt bist, um noch so durch die Gegend zu reiten? Was? Ich bin viel zu alt zum Reiten, sagst du? Wieso? Durch das Reiten von Pferden bin ich reich geworden. Es ist zu gefährlich, jetzt da reinzugehen. Wir warten besser. Es gibt niemanden auf der Welt, der Leertbeck-Dunkel beim Pferderennen schlagen kann. Und ich bin bereit, mein gesamtes Hab und Gut darauf zu verwenden. Aua! Das darfst du niemals vergessen! Nein, das tue ich nicht! Das tue ich nicht! Oh ja, ey, das ist unsere Chance! Komm zurück, du heutige Meere! Jemand muss es aufhalten! MacMath, du dämlicher Hund! Hör auf, mit meinem Geld rumzuwerfen! Hör mal! Wir sind gekommen, um dich zu retten, Cassie! Crème de Monde! Wer soll uns denn jetzt retten? Oh, verdammt! Ich schlumpf hier besser weg und hol Hilfe! Viel Liedesol! Wir sind in stürmische Gewässer geraten! So? Ich sehe zwar keine Gewässer, aber ich glaube, wir sind in große Schwierigkeiten geraten! Und dann habe ich gerade noch meine Schlumpfhaut retten können! Was sollen wir jetzt tun, Papa Schlumpf? Es muss einen Weg geben, mit MacDougal ins Geschäft zu kommen, um Cassie und unsere Schlümpfe zurückzuholen! Es gibt einen Weg, Papa Schlumpf! MacDougal will sein ganzes Vermögen verwenden, wenn es jemandem gelingt, ihn beim Pferderennen zu schlagen! Wetteifernde Kondore! Warum sollte MacDougal mit uns um die Wette reiten? Ja, wir haben nichts, was wir ihm anbieten könnten! Ich glaube, Schlumpfine könnte uns das beantworten! Du meinst doch nicht! Ja, Papa hat recht! Die einzige Chance, Cassie und deine Freunde zurückzubekommen, ist die, MacDougal zu einem Rennen herauszufordern! Und Scotty ist der Preis für den Sieger! Aber wenn wir verlieren, behält MacDougal Scotty! Wir sprechen nicht über das Verlieren! Ich selber beschaffe den besten Jockey für Scotty! Und dann erobern wir MacDougals Kilt! Ja, wir brauchen wir von MacDougal! Und während MacKiltty einen Jockey aussucht, bringe ich die formelle Herausforderung zu MacDougal! Jetzt mal herhören! Ihr müsst euch in Reihe aufstellen und möge der beste Schlumpf die Ehre haben, Scotty's Jockey zu sein! Ich bin der Erste! Bleibt ganz ruhig, ihr kriegt alle eure Chance! Weg hier! Lass da! Ich bin der Erste! Nein, ich war vor dir an der Reihe! Aber Wunder! Ladies, du erst! Lass mich endlich vor! So viel ich weiß, haben Mädchen noch nie reiten können! Ja, Mädchen als Jockeys sind ja ganz was Neues! Ich bin der Meinung, Schlumpfine, dass du völlig aus der Reihe tanzt! Falls es dir entgangen ist, ich bin die Erste in der Reihe! Jetzt nicht mehr! Nein, halt! Lass mich wieder runter! Ihr Muskelprozzi seid mir vielleicht überlegen, aber ich komme trotzdem noch dran! Kümmer dich um deine Frisurschlumpfine! Für einen Jockey muss man ein richtiger Athlet sein! Schlumpferu, so wie ich! Juhu! Jetzt zeigt euch ein richtiger Schlumpf mal, wie das geht! Wie ich gesagt habe, es ist ganz einfach! Aaaaah! Es macht Spaß, einen richtigen Schlumpf bei der Arbeit zu sehen! Hefti, hefti, hefti! Es geht darum, dass der Verstand die Muskelkraft beherrscht! Du musst dem Tier einfach nur zeigen, wer sein Meister ist! Jetzt hast du ihm den Meister gezeigt! Dass der Weg zum Herzen eines Pferdes durch den Magen geht, weiß doch jeder! Hier siehst du, Scotty, probier mal meine Karottenkekse! Das ist so einfach wie Pfannkuchen in der Pfanne zu wenden! Aaaaah! Wir dürfen es doch zweimal versuchen, nicht? Nicht schon wieder! Da kommt er! Schlumpferu, das können wir eigentlich schon ganz gut! Allmählich bekommt er Übung! Nachdem ihr mir nun alle gezeigt habt, was ihr könnt, bin ich jetzt dran, um euch zu zeigen, wie das geht! Viel Spaß, Schlumpfine! Ich möchte gern mal wieder lachen! Sprungtuch bereithalten! Viel Glück, Kleine! Unsere letzte Hoffnung! Psst! Nur mit der Ruhe! Ich tu dir nicht weh! Aber du musst meinen Freunden und Cassie helfen! Seht ihr? Es sind nur ein bisschen Gefühl und Liebe dazu nötig! Toll! Das ist eine Spitze! Hey, Kleine! Du bist der Jockey für Scotty! Du spielst wohl Scottys Lied! Ja! Melodien auf dem Dudelsack bringen Scotty mächtig in Fahrt! Na Papa Schlumpf, wie hat McDougal auf meine Herausforderung reagiert? Nachdem er furchtbar gelacht hatte und hörte, dass wir Scotty als Gewinn einsetzen, war er überraschend schnell einverstanden damit! Schlumpferu, das wundert mich gar nicht! Seht mal, das ist bestimmt das größte Pferd auf der ganzen weiten Welt! Ja! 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 Du weißt, meine Kleine, wir reiten nur eine Runde um die Wiese. Ich möchte doch nicht, dass mein neues Pony sich völlig verausgabt. Scotty und ich haben alle Chancen zu gewinnen, solange das Wettrennen nicht unfair verläuft. Ich kann dir nur sagen, Kindchen, das Rennen wird ein Honigschlecken für mich. Das hier soll die Bienen in dein Blondhaar locken. Auf die Plätze, fertig, los! Gaunerei, hast du das gesehen? Das ist eine große Lunde, eine Gemeinheit! Komm schon, Scotty, wir schaffen es! Oh nein! Los, verschwinde, du Bienen! Ich muss einen Rennen gewinnen! Endlich! Ich glaube, die grässliche Biene ist weg! Nein! Hey, ich habe gar nicht gewusst, dass sie solche Kunststücke kann. Und ich habe gar nicht gewusst, dass Schlumpfine so eine große Angeberin ist. Hör doch mit dem Quatsch auf, Schlumpfine! Du verlierst sonst! Oh, bei allen Schlümpfen, wir liegen so weit zurück! Kreisende Seemöwen! Wie gut, dass mehr Kitty das nicht mit ansehen muss! Der arme Scotty wird nie mehr seinen Dudelsack hören können! Bei allen Schlümpfen! Wisst ihr noch, wie MacKillty im Lager Dudelsack gespielt hat? Da rannte Scotty gleich doppelt so schnell! MacKillty's Dudelsack könnten wir jetzt gut gebrauchen! Au! Schneller, Scotty! Schneller! Was ist das denn für ein wilder Haufen? Sie holen uns ein! Haus oder Stechs, wir kommen näher! Oh, das ist zu nah, um schön zu sein! Ja! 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 Ich hab noch immer ein paar Tricks parat, meine Kleine! Oder soll ich besser sagen, eine Reitpeitsche! Ich weiß, dass du ein Betrüger bist, MacDougal! Ich bin noch nicht fertig mit dir, Kleine! Oh, verdammt noch mal! Vorwärts, Scotty! Tu es für Cassie! Hurra! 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 Komm rauf, Schmusi! Du hast auch eine Ehrenrunde verdient! Du hast mich betrunken, du hinterhältige Hexe! Der Wettkampf gilt nicht! Entsetzlich! Onkel MacDougal hat sein Wort gebrochen! Ich finde das unsportlich! Es ist eine Schande für den MacDougal-Clan! Ich erkläre hiermit, dass Scotty sich auf meinem Grund und Boden befindet und jetzt in meinem Besitz ist! Da hast du es, Onkel MacDougal! Und das auch! Und das und das! Nein, bitte nicht! Schluss jetzt! Wie süß! Und nun kriegst du auch noch einen Nachtisch! Hör auf, Onkel MacDougal! Die Kleine hat klar gewonnen! Na gut! Auf Anraten meiner Ärzte bin ich bereit, die Bedingungen des Rennens anzuerkennen! Ja! Hurra! Und vielen Dank für die gute Aussicht! Wenn ich bloß wüsste, wie's verlaufen ist! Wenn mich meine Ohren nicht täuschen, kommen meine blauen Knipse wieder zurück! Du hast es geschafft! Wir waren das! Ich bin euch zu ewigem Dank verpflichtet und jetzt möchte ich euch alle auf mein Schloss einladen und da feiern wir ein fröhliches Fest. Hilfe! Papa Schlumpf, wo sind wir denn jetzt gelandet? Wenn ich diese merkwürdigen Wesen betrachte, vermute ich, wir sind in einem Urwald der südlichen Halbkugel. Hilfe! Auf Weia, das komische Tier hat Schlaubi an seiner südlichen Halbkugel erwischt. Hey, lass mich auf der Stelle los. Au! Ich wette, dieser Ameisenbär hat noch nie einen Schlumpf gesehen. Mein Gott, sehe ich schlimm aus. Vielleicht bin ich aber auch nur müde. Nicht nur du bist müde, Beauty. Ich glaube, wir leiden alle unter der Zeitverschiebung. Wir sind durch so viele Zeitzonen ohne genügenden Schlaf gereist. Oh, Papa Schlumpf, wenn ich die ganze Nacht durchschlafe, bekomme ich dann mein gutes Aussehen zurück. Da bin ich mir absolut sicher, Beauty. Oh, gute Nacht, ihr kleinen Schlümpfer. Gute Nacht, Papa Schlumpf. Schlaf gut. Ach, wie soll ich bloß einschlafen, wenn ich so furchtbar aussehe? Davon kriege ich ja Albträume. Sieh mal an, das kommt mir sehr entgegen. Eine kleine Schlammpackung und morgen früh werde ich wieder fabelhaft aussehen. Oh, keine Schlammpackung von Mücken zerstochen in einem stinkenden alten Baumstamm mit einem Haufen schnarchender Schlümpfe. Oh, was für eine Nacht. Ich friere schon, wenn ich nur daran denke. Es gibt nichts Grauenhafteres, als morgens von einem Specht geweckt zu werden. Es sei denn, der Specht ist ein verrückt gewordener Schlumpf, der steppt. Hör auf damit, Beauty. Oh, ich wünsche, ich könnte es, aber ich kann das nervöse Schüttel nicht abstellen. Genau. Oh, mein Beauty, kannst du uns nicht rütteln, um uns zu wecken? Ja, ja, das da ist lustig. Aber dies ist weniger lustig. Verschlumpf noch mal, Beauty. Versuch dich zusammenzureißen. Es hat keinen Zweck, Papa Schlumpf. Ich kann das Schüttel nicht abschütteln. Kein Wunder. Es scheint so, als hättest du das Dschungelfieber in einer Form, die ich noch nie erlebt habe. Ich muss einen Weg finden, um das Fieber zu senken. Runter, runter. Regen komme munter. Auf die durstige Erde runter. Regen, lass nicht länger auf dich warten. Sonst hat der Medizinmann schlechte Karten. Ich verliere die Geduld. Wann bringt uns der Medizinmann Regen, um den Fluss zu füllen, damit das Dorf wieder reich wird? Keine Angst. Mein Regenmachergebräu wird schon wirken. Mein Zaubertrank bringt die Wolken garantiert zum Weinen. Der Rebengott nimmt meine Gabe an. Ich fülle bereits ein paar Tropfen. Und ich fühle, ich brauche einen neuen Medizinmann. Häuptling, verliere nicht die Geduld. Ich benötige nur noch ein paar Zutaten für den Zaubertrank. Ich laufe in den Urwald und hole sie. Kannst du nicht irgendwas machen, Papa Schlumpf? Vielleicht kann das kalte Wasser dein Fieber senken, Beauty. Versuch jetzt mal ganz still zu stehen. Das ist aber viel leichter gesagt als getan. Lode, Lode, wir halten Beauty einfach fest. Keine Angst, Papa Schlumpf. Ich werde den heißen Steppdinser schon abkühlen. Oh, ich wünsche mir, dass irgendein Schlumpf irgendein etwas unternimmt. Ich bekomme langsam X-Beine. Ähm. Und ich fange langsam an, mich zu ärgern. Hey, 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 voll übersehen. Oh, la, la. Nur meine Güte, die Krankheit verschlechtert sich, was sie auch haben. Und seine Tanzerei genauso. Oh, meine Füße töten mich noch. Papa Schlumpf, kannst du nicht irgendetwas machen? Ich weiß es nicht genau. So ein Fieber habe ich vorher noch nie behandelt, aber ich versuch's. Ja, versuch's. Versuch's. Und dann nimm auch drastische Schritte, wenn es nötig ist. Ich tue's auch. Oh, Papa Schlumpf, gibt es denn nichts, was wir tun können, um Beauty zu helfen? Ihr Schlümpfe könnt mir helfen, ein paar Heilkräuter zu suchen, die das Fieber von Beauty senken. Äh, schleichende Fieberbeeren, Sumpfmusgras und Birkenblätter. Und wir anderen machen uns auf die Suche nach der wichtigsten Zutat, der Schüttelwurzel. Beauty, du musst hierbleiben und versuchen, dich zu beruhigen. Beruhigen? Wie soll ich das? Oh, wenn diese Fieberstampfer, oh, erst mal so in Schwung sind. Oh, jetzt geht's weiter. Oh, jetzt geht's weiter. Das sind bestimmt genug Birkenblätter. Und dies ist sicher auch genug Sumpfmusgras, oder? Joki, beeil dich mit den schleichenden Fieberbeeren. Ja, ich mach's so schnell ich kann. Hä, wer bist du denn? Wir wollten gerade verschwinden. Ja. Los, um Beauties willen, lauf! Fancy! Das ist ab so schlumpflich lächerlich. Es regnet auch nicht, wenn ihr uns in den Himmel schießt. Und eine Landung in dem ausgetrockneten Flussbett könnte äußerst schmerzhaft sein. Oh Mann, das ist ein Bett, in dem ich nicht schlafen möchte. Wenn die blauen Wesen in den Himmel fliegen, wird der Regengott sich so freuen, sie zu sehen, dass er gleich anfängt zu weinen. Bewundernswert. Macht euch bereit, blaue Wesen. Wenn die Wolken über dem Flussbett stehen, wird es Zeit zum Abschluss. Oh, diese Chitterbuck-Tanzerei bringt mich doch völlig um den Verstand. Möglicherweise sehe ich meine Freunde nie wieder. Vielleicht ist es ja gut, wenn ich so schlecht aussehe. Die Wolken sind bereit, euch zu empfangen. Es wird jetzt Zeit zu fliegen. Nein, um zu schlumpfen bin ich noch zu jung. Hast du noch eine andere blaue Kreatur kommen lassen? Ja, weißt du, nicht unbedingt. Stopp! Oh, das kann ich nicht und du lässt mich besser führen, Dideldum. Was führst du eigentlich mit mir auf? Ja, er führt einen Regentanz mit dir auf. Was hast du denn gedacht? Regentanz? Worüber redet Geschlüpfe eigentlich? Und was macht ihr da alle in diesem Nest? Wir versuchen bloß, unser Leben zu retten. Hör nur nicht auf zu tanzen. Du tust so, als ob ich die Wahl hätte. Wow, wow, wow. Ich schlage vor, wir schießen die blauen Wesen jetzt hoch. Der, der hier die Befehle gibt, bin ich. Und ich sage, lass den Verrückten den Regentanz machen. Es kann nicht schaden. Das sagst du. Bewundernswert. Die blaue Kreatur tanzt schon eine Stunde lang. Nein, das stimmt nicht. Er tanzt seit fünf Stunden. Und es regnet noch immer nicht. Wir sollten ihn mit den anderen hochschießen. Oder wir mischen ihn mit in den Regenschaubertrank. Möglicherweise müsste er bloß ein bisschen schneller tanzen. Oh nein, ich tanze doch schon so schnell ich kann. Mir fliegen schon die Schweißtropfen um die Ohren. Das sind keine Schweißtropfen, es regnet. Seht ihr, ich habe euch doch gesagt, er ist ein Regentänzer. Ja, jetzt kannst du uns freilassen. Gut, ich lasse euch jetzt frei. Aber nur für den Fall, dass ihr bei mir bleibt, bis sich der Fluss gefüllt hat. Oh, ich fürchte, wenn der Fluss noch voller wird, tritt er über die Ufer. Oh, ich dachte, meine Füße würden durch den Regen etwas kühler. Aber ich bin immer noch so zittrig wie vorher. Hör sofort aufregen, Tänzer, bevor der Fluss überläuft und unser Dorf völlig unter Wasser setzt. Oh, das würde ich gern, wenn ich könnte. Mit hier dem blauen Ding mit dem Tanzen aufzuhören. Habt ihr gehört? Sorgt dafür, dass euer Freund nicht mehr weiter tanzt. Keine Sorge, ich habe eine Idee. Aber dazu brauche ich ein Seil und schlupfige Hilfe. Hey, kein Plan darf ausgeführt werden, bis ich ihn offiziell genehmige. Das müsste dich ruhig stellen, Jutti. Oh, das will ich hoffen. Ich bin nämlich am Ende mit meiner Weiß. Ja, der Felsen ist praktisch. Ach, du meine Güte, ich kann mit dem Roggen nicht aufhören. Und jetzt kommt er ins Rollen. Schluss jetzt! Hör sofort auf damit. Schnappt euch den Regentänzer, bevor das Dorf völlig im Wasser untergeht. Ja, der Hundling hat recht. Der einzige Weg, den Regen aufzuhalten, ist den Tänzer zu stoppen. Werft ihn in den Fluss. Oh, was für ein furchtbares Engel eines schrecklichen Tages. Das war aber sehr knapp. Danke, Kinder. Oh, ich glaube, das Schütteln geht wieder los. Oh, wie schön. Der Regen ist vorbei. Und ich bin meinen Schüttelfrost endlich wieder los. Oh, Beauty, du bist ja wieder völlig normal. Ja, aber ich sehe fürchterlich aus. Jetzt ist Beauty wieder genau wie sonst. Der Schlumpf, der von uns allen der Eingebildetste ist. Ja, Schlaubi, gleich nach dir. Du blaues Wesen hast dadurch, dass du den Regen gebracht hast, das Dorf gerettet. Und auch das Leben seines Häuptlings. Ich mache dich zu unserem neuen Medizinmann. Oh nein, ein Medizinmann, das kann nicht sein. Ich habe doch keine magischen Kräfte. Diese verrückte Tanzerei hat das Fieber verursacht. Für Fieber verbunden mit verrücktem Tanzen gibt es nur eine Erklärung. Das kann bloß die Dschungel-Jitterbug-Krankheit sein. Gegen diese Krankheit gibt es aber kein Mittel. Das galt sicher bis heute. Aber jetzt hat euer Medizinmann ein Mittel dagegen gefunden. Sehr gut, mein Kleiner. Deswegen bleibt er auch unser Medizinmann. Oh, vielen Dank, Häuptling. Als Regenmacher bist du zwar ein Versager, aber groß, wenn du jemanden Jitterbug tanzen lässt. Naja, das kann man häufig bei Medizinmännern erleben. Sie haben für alles was, aber nicht immer das Richtige. Wenn ihr wirklich etwas über Magie erfahren wollt, sollte jedem Stammesangehörigen zur Auflage gemacht werden, mein Buch über Urwaldzauber zu lesen. Ah! Ja, was Komischeres kann ich mir nicht vorstellen. Ah! Wo bin ich jetzt wieder gelandet? Auf meiner Palette! Tja, meine kleinen Schlümpfe. Ich glaube, wir sind in den Steppenlust Europas gelandet. Oh Mann, der letzte Sprung war nicht von schlechten Eltern. Bon voyage, wo immer wir aussehen, das ist mit Sicherheit der ideale Ort für mein neues Meisterwerk. Neues, altes? Wo ist der Unterschied, Mann? Alle deine Meisterwerke sehen völlig gleich aus. Nimm dich nicht auf, Toulouse. Deine Bilder sehen vielleicht alle gleich aus, aber mir gefallen sie sehr. Ich finde sie ebenfalls schön. Oh, ähm, ich bin der Ansicht, dass dieses neue Meisterwerk außerordentlich interessant aussieht. Interessant! Ich werde hier durch nichts inspiriert, deshalb verschwinde ich jetzt und suche mir eine entsprechende Anregung. Ich werde meinem Pinsel die Flötentöne schon noch beibringen. Wäre es nicht besser, du würdest ihm lieber das Malen beibringen? Äh! Meine Güte, bist du eine Mimose. Ich hoffe, unser bescheidenes Fest hat euch und eurer Tochter ein wenig Freude bereitet, mein Saal. Sehr nett, lieber Potschki, aber weißt du, ich bin eigentlich aus einem ganz anderen Grund in euer Dorf Blini gekommen. Richtig! Wo ist der außergewöhnliche Maler Ivan Ivanovich und wo sind seine wunderbaren Meisterwerke? Hier bin ich, Prinzessin Blinzess. Und mein Huhn Kiew habe ich auch mitgebracht. Hast du denn gar kein Geschenk für mich, Ivan Ivanovich? Wenn ich mich nicht irre, seid ihr doch nur deswegen gekommen, Zar Peter. Ich kann es nicht glauben. Der Zar nimmt Geschenke von diesem lächerlichen Maler an. Dabei war ich, der Magier Gargovich, einmal der Auserwählte des Zaren und seiner wunderschönen Tochter. Und Geschenke nahm sie ausschließlich von mir an. Großartig, du hast es wieder mal geschafft, Ivan. Ach ja, Ivan, auch dieses Ei hast du wieder außergewöhnlich schön bemalt mit Farben, die nie auslaufen oder verblassen. Und du weißt ja, Ivan, dass dein Dorf wie immer dafür reichlich belohnt wird. Hurra! Ach, flirte mal, die Schlümpfe würden große Kunst nicht mal erkennen, wenn man sie ihnen um die Ohren schlägt. Hurra! Ein Hoch auf Ivan Ivanovich! Ivan, der besten Maler der ganzen Welt! Och, den besten Maler der ganzen Welt, Chateau Lafitte, den muss ich kennenlernen. Für dein wunderschönes Geschenk, Ivan Ivanovich, soll das Dorf Pliny von mir, wie auch schon früher, äußerst großzügig belohnt werden. In der Tat, äußerst großzügig, mein Zar. Die Einwohner von Pliny danken euch zutiefst, euer Majestät. Hurra! Hurra! Unser Zar Peter soll leben! Er lebe hoch! Oh, Sacramento! Das bemalte Ei ist wirklich ein Meisterwerk! C'est magnifique! C'est avant-garde! C'est, c'est... Sag mir, dass das nicht wahr ist, Azraelovich! Der Zar ist übergeschnappt wegen dieses lächerlich angepinselten Eis! Doch mein Zauberstab wird sich jetzt um diesen Emporkömmling Ivan kümmern. Ich schwöre dir, dass dies das letzte Ei war, das dieser anmaßende kleine Mann bemalt hat. So, jetzt zerstöre ich das Talent dieses Angebers. Mein Vater hat dir seine Dankbarkeit für das Geschenk schon erwiesen, Ivan. Ich bedanke mich jetzt auf meine Art. Oh, vielen, vielen Dank! Wirklich gern geschehen, hochverehrte Prinzessin! Meine Tochter und ich möchten, dass du ein neues Ei bemalst. Wir werden es gleich morgen früh bei dir abholen. Gut, wie euer Gnaden wünschen, Zar Peter. Wir dürfen keine Minute verlieren. Komm, Kiew, wir müssen ein Ei, äh, bemalen. Und ich muss nichts weiter als aufpassen, wie er das macht. Also, Kiew, sind deine Hühnerbeinchen bereit, zu meiner Melodie zu tanzen? Und eins, und zwei, und... Mal der Tät! Dieser Maler hat nicht nur einen Vogel, nein, er tanzt auch noch mit ihm! Nun mach schon, Kiew, du schaffst es schon! King of the magic chicken, lift your little legs! Oh, Coquivin, was passiert denn jetzt? King of the magic chicken, lay your head and egg! Hey! Oh, sieh einer an, die hupfte ohne Leggen. Komm, und brauche! Oh, wartet nur, ihr zwei, bis ich das den Schlümpfen erzähle. Oh, und pfff! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Was? Oh, oh, Papa Schlumpf, du wirst es nicht glauben. Ich war in der Stadt, und da hab ich gesehen, wie ein Zauberhuhn ein All gelegt hat, das wunderschön bemalt war und ich... Ja, ja, ich bin sicher, dass das alles für dich äußerst interessant ist, Toulouse, ich wollte sagen, inspirierend, doch leider muss ich jetzt unsere Kristalle zusammensetzen. Belle de jour, ich werde beweisen, dass meine Geschichte wahr ist. Würdest du mit mir in die Stadt kommen, Schlumpfine? Natürlich, Toulouse, wenn du es möchtest, gerne. Was für ein außergewöhnlich schöner Tag, für mich jedenfalls. Wenn Ivan mit leeren Händen erscheint, bin ich schon zur Stelle, um die Zaren und die Prinzessin mit meinem Geschenk zu erfreuen. Und welche Prinzessin könnte schon diesem anbetungswürdigen Spielzeug widerstehen? Ich nenne ihn einfach den Zauberer zum Aufziehen. Prinzessin Blinzes, dein Haar ist so golden wie im Windewogen der Winterweizen. Wollen wir uns mal treffen, Süße? Oh, ist der nicht entzürnt? Oh. Aha, der Zar ist eingetroffen. Komm, Masellovich. Also, Ivan, hast du uns wieder was Schönes mitgebracht? Nun, ich hoffe, das hier wird euch erfreuen, Majestät. Oh. Hallo, Frau Ivan, Ivan. Himmlisch? Hör mal, Toulouse, du hattest völlig recht. Ich hab noch nie im Leben etwas gesehen, was so schlumpfig ist. Ah. Ah. Was ist das? Ich kann es einfach nicht glauben. Mein Zauberstab müsste diesen Sonntagsmaler eigentlich vernichtet haben. Aber irgendwie ist es ihm gelungen, noch so ein verdammtes Ei herzustellen. Doch ich lasse mich von ihm nicht runterkrängen. Ich sorge dafür, dass Ivan den Kampf verliert. would er nicht zu spüren. Es ist nicht so schlumpfig. Aber er ist nicht so schlumpf. Oh mein Gott, das ist ja entsetzlich. Ach, das macht nichts. Wir kommen morgen nochmal wieder, dann schenkst du uns ein neues Ei, Ivan. Du entzückender kleiner Kunsthandwerker, du. Ja, tut mir leid wegen des Eis, Majestät, aber ich fange sofort damit an, ein neues zu bemalen. Kommt hierher! Wir müssen uns verstecken, Azraelovic. Oh, tut mir wirklich leid, dass du dieses Mal die doppelte Arbeit hast, Kiew. Äh, meinst du, dass du bis morgen früh noch ein bemaltes Ei zustande bringen könntest? Jetzt verstehe ich. Das verdammte Huhn steckt hinter dem Geheimnis der bunten Eier. Warte nur, gleich nehme ich diesem dummen Huhn die Fähigkeit, Eier zu bemalen. Kiew, the magic chicken, I love your magic eggs. With you, the town of Blinnie, will never have to beg, hey. Du hast ab so schlumpflich recht, du Lucy. Ivan tanzt ja wirklich mit dem Hütchen und noch mehr das Huhn führt beim Tanz. Kiew, the magic chicken, please lift your little leg. Oh, meine Güte, da passiert tatsächlich was. Give the magic chicken, lay your pain to the egg. Kiew, geht es dir auch gut? Oh, nein. Es ist ein normales weißes Ei und nur von mittlerer Größe. Weißt du, was das bedeutet, mein Freund? Wir werden alles verlieren. Oh, du Lucy, das ist ja so traurig. Ich weiß, Luzine, doch es gibt was, dass wir tun können. Kiew, ist alles in Ordnung? Komm ihm bloß nicht zu nahe, du, du kleiner Kobold. Kobold? Sacre Blusine, soll das heißen, dass ich wie ein hässlicher, dreckiger Kobold aussehe? Du bist also nicht schuld daran, dass es kein buntes Ei ist? So ist es. Wir haben dein Zauber-Ei nicht verzaubert. Wir wollten euch nur helfen. Das ist unmöglich. Es gibt nämlich nur einen Weg, um einem Zauberhühnchen zu helfen. Wir können es nicht, aber wir kennen jemanden, der es kann. Lass mich mal unter deinen Flügel sehen. Steck deine Zunge raus. Ja, so ist gut. So, und nun hüpf auf einem Bein hoch und runter und kacker wie ein Hühnchen. Aha, genau das, was ich mir schon dachte. Das Ergebnis der Untersuchung lautet, das Hühnchen steht unter einem bösen Zauber. Aber kannst du den Zauber brechen, Papa Schlumpf? Ich denke schon, doch dazu benötige ich ein paar Schlümpfe, die mir beim Sammeln der Kräuter helfen, die ich für den Gegenzauber brauche. Nimm mich dazu. Toll, ja, mich auch. Hurra! Aber was wird mit dem Zaren und der Prinzessin? Sie erwarten, dass das bemalte Ei morgen früh fertig ist. Mach dir keine Sorgen, ich male das Ei an. Das ist die Chance, auf die ich gewartet habe. Endlich kann ich mein großes Talent unter Beweis stellen. Es hat zwar die ganze Nacht gedauert, aber hier ist die letzte Zutat, die ich für das Gegenmittel brauche. Mit ein bisschen gemeinsamer Schlumpfarbeit holen wir uns in Windeseiler ein paar Blätter von der gelben Margarita herunter. Wo ist es denn? Oh, du verlaugster Floberl. Du hast bestimmt eine schlechte Nachricht, wenn du mich so aufwächst. Hey, was macht ihr blauen Käfer da mit meinen Margaritenblättern? Wieso? Wir versuchen nur einem armen Hühnchen, das man verzaubert hat, zu helfen. Es handelt sich doch nicht zufällig um das Hühnchen von Ivan Ivanovich, oder? Ja, das ist schon richtig. Verwandeln diese blauen Pestbeulen in kleine blaue Eier. Ach, hei, ich hole schnell. Hilfe! Kaum zu fassen, die sind ja viel schöner als die, die Kiew gelegt hat. Und dank meiner schlumpfigen Malomatik kann Tulusi gleich drei Eier gleichzeitig anmalen. Ich bin jetzt fix und fertig, aber ich bin fertig. Und kein Moment zu früh, Kiew. Unser Zar ist gerade im Dorf eingetroffen. Komm! Wenn ich zurück bin, werde ich mich bei euch allen für die ausgezeichnete Arbeit bedanken. Bist du ganz sicher, dass Ivan Ivanovich nicht Konkagovic? Ich bin ganz sicher, heute wird er euch kein bemaltes Ei bringen, Hoheit. Aber wer braucht diese Spatzenhirn denn schon? Meine Geschenke sind sowieso viel schöner als Ivans. Jetzt! Entschuldigt bitte, dass ich erst jetzt komme. Es hat leider etwas länger gedauert als sonst. Dafür schenke ich euch aber dieses Mal drei Eier. Oh! Drei Eier! Ich muss schon sagen, du hast dich selbst übertroffen. Von allen Eiern, die du bemalt hast, sind das die schönsten. Ein Hoch auf Ivan Ivanovich! Den besten Maler der ganzen Welt! Hurra! Ach, Ivan muss bestimmt noch ein zweites magisches Hühnchen in seiner Hütte haben, aber den Vogel schalte ich ebenfalls aus. Hurra! Ein Hoch auf den besten Maler der Welt! Hurra! Ha! Der betörende Klang des Erfolgs für einen Künstler. Du solltest dich jetzt aber verbeugen, du hast es verdient. Ja, du hast die drei Eier so bemalt, dass der Zar den Unterschied nie merkt. Sieh einer an, ihr Kleidler! Babuschkas hat meinem Rivalen Ivan geholfen, äh? Das finde ich nicht sehr gut. Ah! Ich schlaufe, du mein Lieben! Ah! He he, das macht Spaß. Trotzdem kann ich mit den blauen Käfern keine Zeit mehr verschwenden. Los jetzt, Zauberstab! Es wird langsam Zeit, die Regenwolken herabzubeschwören. Oh, was ist da schon wieder für eine Teufelei? Vater, sieh doch, die Eier, sie verlieren ihre Farbe. So, wir haben also falsche Eier. Oh, das lässt den Borscht in mir hochhoch. Das ist ja jetzt ein Eier auf. Wachen! Schnappt sie euch! Nein, nicht doch! Oh, mein kostbares Meisterwerk ruiniert. Gibt es doch etwas Schlimmeres auf der Welt? Hey, ihr Schlumpfe, Hilfe! Ein böser Taubere hat Papa Schlumpf und die anderen in Eier verwandelt. Es gibt doch noch was Schlimmeres. Bist du sicher, dass dein Plan klappen wird, Toulouse? Zu spät, wir können sowieso nicht mehr zurück. Sie kommen! Oh, was ist das heute nur für ein furchtbarer Tag! Jedenfalls für Ivan! Hahaha! Azraelovic, du verlaustes Katzenvieh! Was soll... Sieh mal einer an! Was haben wir denn da? Ach nein! Ihr kleinen, bösartigen Käfer habt wohl die Absicht gehabt, eure Freunde zu retten, hä? Nun, der Schuss geht aber nach hinten los. Hey, das sind ja gar nicht die echten blauen Käfer. Und jetzt Messer mich sprengt! Wuhu! Jetzt habt ihr den Zauberstab! Aber wie zaubert man denn mit dem Ding? Oh, das werde ich euch gleich zeigen. Hehehehe! Gut gemacht, meine Schlümpfe! Das war eine Idee von Toulouse-Papa-Schlumpf. Die falschen Schlümpfe haben den bösen Gargovic völlig ausgetreten. Danke, Schlumpfine! Aber jetzt müssen wir noch den armen Ivan und sein tanzendes Hühnchen aus dem Käfig des Zaren befreien. Aber, eure Majestät, ich bin sicher, dass Ivan nicht die Absicht hatte... Sei endlich still, Potschki! Ivan hat versucht, mich zu betrüben und das wird der Kerl mir nun büßen. Das Hühnchen ist jetzt bratfertig, Majestät! Du Vollidiot, es soll doch nicht braten, sondern kochen! Dann bekommt es mir besser! Ihr habt es gehört, Männer! Ein Hühnchen für das Hühnerfrikassee! Kiew! Kiew! Oh nein, das alles ist bloß meine Schuld! Kiew! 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 Psst! Ivan! Verlier nicht den Mut! Du Lusi-Schlumpf! Mein Gott, bin ich froh, dich zu sehen! Sie wollen die arme Kiew kochen und... Keine Angst! Wir haben den faulen Apfel Gargovic in das verfaulte Ei gezaubert! Seine magische Kraft über Kiew ist gebrochen! Und als nächstes wollen wir dich befreien, Ivan! Ach nein, was haben wir denn hier, hä? Das ist ja unglaublich! Was sind das für kleine blaue Tiere? Kulé Flambe! Wenn ihr dieses Hühnchen kocht, macht ihr einen entsetzlichen Fehler! Lasst Ivan gehen, Majestät, und ihr bekommt das schönste Ei, das ihr je gesehen habt! Lasst den frei! Aber die Musik, ich habe meine Ziehharmonika nicht hier! Dann müssen wir eben improvisieren! Los, meine kleinen Schlümpfe! Äh, juh! Kiew's the magic chicken, we'll love your magic eggs! Hey! With you, the town of Queenie, we'll never have to beg! Hey! Kiew's the magic chicken, please lift your little leg! Sieh doch mal, Prinzessin Glimpsis! Sieh doch mal, wie das Hühnchen tanzt! The magic chicken, let your pig egg! Ivan, aber warum hast du uns denn nie gesagt, dass dein Hühnchen die Eier legt? Ich hatte große Angst, dass man mir Kiew stehlen könnte, wenn die Wahrheit ans Licht käme, Hoheit! Und das hätte ich nicht überlebt! Schließlich ist Kiew das einzige auf der Welt, das zu mir gehört! Von nun an nicht mehr! Ein teurer Sohn! Oh, hast du das gehört, mein entzückender kleiner Prinz Gemalt? Oh, Toujour Amour! Ich habe noch nie ein hübscheres Bild gesehen! Und, darf ich euch jetzt Twigervater nennen? Na ja, ich finde, wir sollten nichts überstürzen! Also, wo sind die kleinen Blaunen? Sie, sie sind verschwunden! Ivan, weißt du, wer diese klitzekleinen Wesen waren? Ich weiß es nicht genau! Ich wünschte mir nur, ich hätte die Möglichkeit, diesem außergewöhnlichen Maler und seinen Freunden zu danken! Siehst du, Toulouse, diese Reise hat bewiesen, dass du einer der größten Künstler aller Zeiten bist! Tut mir nur sehr leid für dich, dass du keins von diesen bemalten Eiern behalten konntest! Au contraire! Das hier ist Kiews Abschiedsgeschenk! Nur für mich! So etwas nenne ich eine Landung auf dem Hosenboden! Schnell, Papa, lass uns sofort von hier wegschlumpfen! In dieser Umgebung gefällt es mir gar nicht! Du hast recht, ich bin ebenso erschrocken, Schlumpfine! Aber Großvater und ich brauchen zum Zusammensetzen der Kristalle Zeit! Oh! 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 Verdammter Baum! Dir zeig ich mal! Oh! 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 Was machen diese seltsamen kleinen Wesen in unserem Wald? Sie sind zwar blau, aber trotzdem sehen sie kaum aus wie richtige Monster. So, meine lieben Schüler, macht wieder ein schönes Chaos. Schon besser. Wir können es doch nicht erlauben, dass diese süßen kleinen Wesen da draußen aus unserem wunderbar schrecklichen Monsterwald einen friedlichen machen. Igor, Igor, wollt ihr wohl aufhören an Peckys Zöpfen zu ziehen? Passt lieber auf. Ich verlange, dass ihr beiden Dummköpfe rausgeht und diese kleinen blauen gutartigen Wesen in bösartige verwandelt, bevor diese Geschöpfe unseren schaurigen bösartigen Wald in einen gutartigen Wald verwandeln. Und vor allem, vergesst nicht, wenn ihr beide diesen Auftrag versaut, könnt ihr heute Abend das große Monsterfest zu Ehren der dienstältesten Absolventen vergessen. Ja, Professor von Monstermeister. Nein, von Monstermeister. Oh, wenn ich nur diese furchtbaren Geräusche abstellen könnte, kann ich schweigen vor meinen klappernden Zähnen. Am besten, du gibst ihnen was zu machen, dann klappern die Zähne nicht mehr. Hier, nehmt ein paar Kekse. Oh, ja! Boah! Pfui, Teufel! Diese Kekse schmecken ja widerwärtig. Sacre Filou! Außerdem riechen sie widerwärtig. Was habt ihr erwartet? Alles, was ich zum Keksebacken finden konnte, waren Knoblauchzehen. Knoblauchzehen? Schon gut, schon gut. Deswegen braucht ihr euch nicht so aufzuregen. Mal sehen, ob ich im Wald nicht was anderes auftreiben kann. Ich bin viel zu hungrig, um noch länger auf Torties lächerliche Gerichte zu warten. Komm, lass uns unser Essen selber suchen. Ängstliche flundern, aber ich... Wenn sie etwas zu essen wollen, sollen sie etwas zu essen kriegen. Aber ein Essen, das sie in ihrem Leben niemals vergessen. Was hat ein friedlicher Schlumpf wie ich an so einem beängstigenden Ort zu suchen? Oh, ein Bienenstock. Hm, etwas Honig könnte die Stimmung der Schlümpfe versüßen. Nein, ich ersticke lieber am Knoblauch, bevor ich von dieser Bühne gestochen werde. Hey, sag mal, was ist das für eine Hütte? Und was ist das für ein eigentümlicher Geruch? Nein, eigentümlich riecht's nicht. Ich finde, es duftet ganz köstlich. Schnappi, diese Hütte besteht aus Lebkuchen. Papa sagt, wir sollen von Fremden nichts Süßes annehmen. Aber er hat nicht gesagt, dass wir keine fremden Häuser essen dürfen. Schlumpfe Tutti, hoffentlich finden wir unsere Kleinen bald. Dieser unheimliche Wald ist nichts für Schlumpfknirpse. Da sind die beiden ja. Hey, bei uns hier gibt es Süßigkeiten für alle und außerdem sind sie frei Haus. Ich is das ganze Haus aus Süßigkeiten. Das war eine tolle Idee, Barakuda Mom. Die hast du schön reingelegt mit dem alten Hänsel- und Gretel-Trick, Ugo. Die Sonne geht allmählich unter. Es ist nur noch eine Frage der Zeit, bis die Wirkung eintritt. Worauf warten wir noch, Igor? Machen wir uns ein tolles Fest! Die Schlümpfe werden sicher nicht glücklich sein, wenn sie entdecken, dass es schon wieder Knoblauchhexe gibt. Na klar, dieses Gebrabbel erkenne ich überall. Sie essen wohl lieber ein Haus als meine Knoblauchkekse. Ich bin mal gespannt, ob sie was für mich aufheben. Komm hierher zu uns, Toti! Ja, die Lektor haben jetzt ganz so was Toms gegessen. Oh Mann, ich fühle mich so eigenartig. Oh, mir geht es genauso. Was ist bloß los mit uns? Los, schlappt euch das Goldengelchen Toti, bevor es weglaufen kann! Also ich habe schon gehört, dass einem der Kopf platzt, aber das hier ist Wahnsinn! Hilfe! Hilfe! Ah! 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 Wir haben den Knoblauch! Ah! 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 Schlumpf sei Dank hat mich die Monstermusik gerettet! Oh nein, noch mehr Monster Nom de plume, was faselst du denn da, Torti? Wo sind die anderen Schlümpfe, Torti? Oh Papa, sie wurden in Monster verwandelt Torti, ich weiß, dass man mit den Schlümpfen nicht immer einer Meinung sein kann, aber... Nein, ich meine richtige Monster Und ich bin daran schuld, Papa, weil sie meine Knoblauchkekse nicht vertragen konnten Sehr schön, Igor und Ugor, das ist euch schauderhaft gut gelungen Diese ehemaligen Wohltäter sind keine Gefahr mehr für unsere bösartige Wildnis Ich freue mich für euch, ihr habt euer Monsteraventur mit Glanz bestanden Mit schwarzem Glanz Wir danken dir, Professor von Mustermausen Bitte Monstermuster, ich meine Monstermeister Schüler, ich bitte um eure Aufmerksamkeit Ich bin wirklich stolz auf euch alle Ihr habt unseren gesamten Wald in Monster verwandelt Und am Morgen werdet ihr auch Furcht und Schrecken über den gesamten Erdball verbreiten Und dürfen wir diese kleinen blauen Monster vielleicht mitnehmen, Professor? Wieso nicht? Je mehr, umso lieber, oder sollte ich sagen, furchterregender? Film Nummer, das ist wirklich kein schönes Bild Wir sollten unsere Schümpfe sofort retten Nicht so schnell, Torti Ich muss erstmal überlegen, wie ich sie wieder zurück verwandeln kann Und dafür brauche ich etwas, das Monster verabschreuen Aber unglücklicherweise weiß ich gar nicht mehr, was das ist Hm, ich habe immer die besten Ideen, wenn ich was esse Außerdem tut es meinem Magen gut Knoblauch, großer Schlumpf, Torti, ich stinke, ähm, ich denke, das ist es Aber wie bringen wir sie dazu, den Knoblauch zu essen, Papa-Schlumpf? Siegst du sie nicht, verbünde dich mit ihnen Glaubst du, dass sie auf diese Verkleidung reinfallen? Piers de Résistance, zweifelst du etwa an meinem Meisterwerk Toulouse, du hast uns genau so furchtbar zurecht gemacht, wie wir es haben wollten Wenn wir es schaffen, unsere Knoblauch-Spezialmischung gegen Monster unter ihren Punsch zu mischen Wird dieser entsetzliche Alpkran sicher bald zu Ende sein Hey, verschütte unseren Punsch, Dittus-Killett Halte dich gefälligst heraus, du Mistgeburt von einem Blutsauger Los, gib sofort den Punsch her, du zusammengeflickte Kreatur Du willst auch was von dem Punsch haben Lass das, du Idiot Der Punsch schmeckt gar nicht mal so schlecht Was sollt ihr jetzt bloß tun, Papa-Schlumpf? Schnell, schnappt euch diese kleinen blauen Hochstapler Lasst sie auf keinen Fall wieder von hier weglaufen Jetzt müsst ihr euch selbst helfen Wieder sagt mir, wo die kleinen Dinger hin sind Sie sind da entlang, wenn mich die Augen nicht täuschen Gute Tat, es ist aus mit uns Oh, vielleicht auch nicht Dann muss ich wohl eingreifen, aber erst versalze ich dem Professor das Konzert Seht doch mal, Professor von Monstermeister Fein, endlich habt ihr meinen Namen begriffen Oh nein, meinen neuen kleinen Monster Sie haben sich alle wieder in ihre normale Gestalt zurückverwandelt Schnell, lass uns hier wegschlumpfen Heißt das, dass wir unsere Prüfung nicht bestanden haben, Professor von Minstermuster? Ich heiße Monster Me, äh, Monster Me, ich heiße der Wurst Ihr seid durchgefallen, die Arbeit des ganzen Semesters war umsonst Dass du die Knoblauchkekse diesmal mit Blumennektar gesüßt hast, finde ich eine ganz tolle Idee, Torty Ich habe ja immer gesagt, dass du ein kluges Kerlchen bist, Schnappi. Weißt du, Papa, ich finde es hier inzwischen so schön, dass ich gar nicht mehr weg möchte. Ich glaube, ich weiß, was du meinst, Torti. Schlumpfer Oski hört lieber mit dem Gequassel auf und helft uns dabei, die Kristalle einzuordnen. Sonst kommt uns noch ein neues Semester von Monsterstudenten in die Quere. Haltet eure Mützen fest, meine kleinen Schlümpfe. Haltet eure Mützen fest, meine kleinen Schlümpfe.